habe ich mich jetzt tatsächlich dabei erwischt, dass ich mich her sitze und miteinander dampfe, auf die Uhr schaue und schaue, bis 20 schluckt. Das ist so ein rauchst gemütlich und habe einfach, ja, ist mir das Hirn stehen geblieben und habe einfach nicht auf Stream starten gedrückt. Ich weiß nicht, was da wieder passiert ist. Kruzifix nochmal. Timmy Boy, ich war ein bisschen früher dran wie du. Wie? Timmy Boy ohne Text? Verstehe ich nicht. Dann lese ich für die vor. Chris von dir daheim, Chris von mir daheim zurück. Kuss auf die Nuss. Verstehe ich nicht. Hör mich selber. Hör mich selber, das ist schon mal ein gutes Zeichen, kann man gerne mit Chris gut sagen. Habe! Liebens, Bier, Freitag, 20 Uhr. Kinder, es wäre jetzt 20 Uhr. Ich hoffe, Sie haben sich die eine oder andere halbe kalt gestellt. Ein bisschen eine Brotzeit zurechtgerichtet. Denn heute wird hineingerittert. Das sagst du, leck mir am Arsch, und der hineingerittert. Limzep, aber der Bierger, weiter geht's im böhmischen Königreich. Raneheld 1283, Kloster Schmicker. Kuss auf die Nuss. So, jetzt grüßen wir erstmal in Heinrich hinein. Ja, das macht Sinn. Habe die Ehre an den Salzkreis, an den Fahrern, an den Docken, an den Robert De Niro, an den Baumgarten, an den Sprenger, an den Brücke, an den Rotrex, an den Leck mir mal an den Robert De Niro, an den Farbdose, an den Laura, an den Sprenger, nochmal einfach, weil wir es kennen. Alles ja das Brot an den Baumgarten, einfach nochmal, weil wir es kennen, an den Bazooka Joe. Wer ist das wieder? Der Facharzt? Das ist ein guter. Guter. Fahrradsepp! Selbst Bierger! Jeder, der nicht liked, ist ein Kobold. Wie Kobold? Ein Wasserkobold. Laut heiligem Spiel. Der Silberaxt versteckt hat, die ich übrigens gefunden habe. Haben wir uns das angeschaut am Mittwoch? Weiß ich nicht mehr. Merci dir. 20 ist 2. Schluss damit. Aber weil es da gerade so im Chat vorbeifährst, drücke ein Herzl drauf. Ist das okay? Fahrradsepp, merci dir. Gut, geil, merci wieder 99 Wochen, in denen der Bierger dreimal streamt, haben die besten Wochen. Habe ich eine gute Nachricht für die. Der Zukunftsbürger, also der Gegenwartsbürger, hat nämlich jetzt gerade im Moment ziemlich viel Bock drauf, dass wir mir diese Woche genau das gleiche haben wie nächste Woche. Beziehungsweise nächste Woche genau das gleiche wie diese Woche. Weil sonst wären wir mit KCD2 in diesem Stream nicht fertig und ich habe das dringende Verlangen, dann noch in dem Stream fertig zu werden damit. AF an Gordon Stream. Chillig Kniescheibe, eins nach dem anderen. Gut, Sepp, merci dir. Timmy Boy, wie ohne Text, was ist denn jetzt schon wieder? Dann halt Hashtag Leerzeichen, merci dir. Grantelhuber. Seid gegrüßt, Herr von Birkstein. Nehmt diese Spende von einem sonst stillen Zuschauer an. Okay, auf einen guten Stream. Merci an die jahrelange gute Unterhaltung. Grantelhuber, absolut nichts zu danken. 15 Euro sind es fähig. Geld da für die! Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Ich muss ein bisschen. Outside, Salzkreis! Gerade nur das letzte Mal hoffentlich als weißen Namen vorgelesen. Du Ike! Herr Salzkreis, Kuss auf die Nuss, merci für die Mitgliedschaft, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe der Herr Salzkreis, wenn ihr mitmacht, ist er Salzen... Nein, sag's nicht. Salzen, nein, sag's nicht. Merci dir. Kuss auf die Nuss. Ist gut, Leute, beruhigen Sie sich. Raul Duke, merci für den Zwickel. Bei mir. Die Sonne morgen dein Herz erleuchten. Oh mein Gott, das war so ein schöner Text, ich hab's im Hintergrund gehört und ich hab's wieder komplett wegignoriert. Fipsi, merci für 58 Monate, guten Abend zurück. Gehabt euch wohl, edler Herr. Ich hoffe, Sie hatten einen angenehmen Tag. Den habe ich tatsächlich gehabt. Ich wünsche euch einen wundervollen Streamer, möge die Sonne morgen dein Herz erleuchten. Das ist, ich bin mir nicht ganz sicher, ob das jetzt an KCD angelehnt ist oder an die typischen Bot-Kommentare, die ich unter meine Shorts gern fange. Da lese ich übrigens, da lese ich schnell vor. Das ist der beste Bot-Kommentar, den ich jemals gekriegt habe. Wer den Short von gestern, ja, ein bisschen, ich versuche mich. Ich versuche mich. Einmal in der Woche, einmal alle 2 Wochen, maximal einmal alle 3 Wochen, irgendwas aus dem Stream auszugrennen und einen Scheiß draus zu machen. Hashtag! Und alle Feinde von Böhmen das Leben. Kurzvideo, kleiner gleich Scheiß. Leute, jetzt chillt dich. Nein, nicht. Nikus. Kriminalfeier. Grüßt Herr von Birkbert Rias aus Österreich. Heit wird's mega gut. Fui Spaß. Oh, ich weiß nix. Also ist egal. Ich lasse mich ja nicht spoilern oder sonst irgendwas. Übrigens, jeder, der da herin spoilert, ich garantiere für nix. Keine Name-Drops. Nix. Ich möchte nix wissen. Eigentlich, wenn ich ganz ehrlich bin, ist mir sogar schon, oh, look, jetzt wird's gleich gut zu viel. Sorry, was ist. Einfach die Schnauze halten. Es kann nicht so schwer sein. Es kann nicht so schwer sein. So, wer den Short von gestern noch nicht gesehen hat, poste mal schnell einer, weil, was ist das? Warum nicht? Wenn ich schon einen zusammengeschnipselt habe, was ist was ist. So, bei wem bin ich jetzt geschaut? Herr Nix, merci dir. Fipsi, merci für 58 Monate. Schmiedmax, merci für 53 Monate. Tobi, merci für 28 Monate. Martin Bayer, Gott sei Belusigung, Graf von Bayern, lasse die Belusigung klappen. Allein schon, wie sie während dieses Spiels die Donation-Texte auf einmal angenehm lesen. Heißt für mich, nur mal eine ganze Woche lang, 3 Mal. Normalerweise haben wir gesagt, jeden zweiten Freitag, ist mir egal!
wie soll man sonst weiterkommen? Ein bisschen ein Problem haben wir nächste Woche, weil da kommt Monster Hunter Wilds und das wollte ich eigentlich auch am Freitag spielen. Jetzt weiß ich, das entscheidet der Zukunftsbürger, wie wir das machen. Aber mit sehr hoher Wahrscheinlichkeit sehen wir uns nächsten Freitag. So, Nikus, seid gegrüßt, Herr Birgbert, gegrüßt aus Österreich. Heute wird's mega gut, viel Spaß. Merci dir, 25 sind 2, aber das habe ich der Mika schon gesagt. Die ist anscheinend wurscht. Marvel Maniac, Kuss auf die Nuss, merci für 28 Monate, Knittelwusel, merci für 20. Facharztnummer mit dem 10er, wie lang geht das Spiel überhaupt? Also Stunden. Ich kann's nicht sagen. Weiß ich nicht, warte mal. Gehen wir mal schnell How Long to Beat. Vielleicht gibt es da mittlerweile schon Erkenntnisse. Und zwar, wenn man sich auf die das ist ja immer ein Unterschied. Konzentriere ich mich Vollgas auf die Hauptstory oder mache ich, pimmel die irgendwo in der Weggeschichte an, die mache ich mir irgendwo dazwischen. Also pass auf, Kingdom Come. Also der erste Teil dauert 42 Stunden, Main Story, leckt mich am Arsch, Alter. Und der zweite Teil dauert 48 Stunden. Main plus Extras sind 72 Stunden und der Completionist, also wenn du wirklich jeden Scheißdreck machst, dauert 110 Stunden. Das werden wir nicht zu Gesicht kriegen. Aber ich sag's euch, wie es ist, so ein Spiel kriegen wir mir nur einmal alle 5 bis 10 Jahre. Und ich bin durchaus gewillt, komplett drauf zu scheißen, ob da herin 1500 Leute sitzen oder 2. Ich will das Ende sehen. Und ich gehe schwer davon aus, dass es einige bei euch gibt, die haben das Spiel selber nicht oder haben weiter als ich und die haben dann trotzdem da. Schauen wir mal. Ich werde mir Mühe geben, aber 48 Stunden haben schon sehr lang. Und in der Regel brauche ich so 10-20% länger als das, was da steht, weil Stream und viel labern und was das selbst ist. Also dauert 60. Puh. Da müssen wir fast einmal drüber nachdenken, ob wir eine Woche lang einer auf Fulltime-Streamer machen. Und dann kriegen wir da 5 mal 3 Stunden zusammen, das sind schon mal 15, das ist ja nicht einmal die Hälfte. Müssen wir mit machen. Das entscheiden wir dann. Entscheidet der Zukunftsbürger. Das überlegen wir uns. Aber wenn müssen wir das eigentlich nächste Woche machen? Eigentlich hätten wir es schon die Woche machen sollen. Sollen wir mal einen Fulltime-Streamer auch testen? Ja, danach mache ich erst mit 4 Wochen Urlaub da rein. So, Fahrrad, merci dir, Wolfric, merci für den Zwickel. Spoiler, letzten Stream gab es Zerpimmelung. Ja gut, das habe ich noch gespannt. Counterwolf, merci für 56 Monate. Gegrüßet sei du, o weiser Fürst, ich hoffe, dass heute in wahrhaftiger Pracht mit fröhlicher Zeit vertreibt Tiere. Ihr Vollidioten. Herr Dockner, merci für 12 Monate. Dankeschön, Herr Bürger, dass Sie uns schon über 6 Jahre mit diesen exzellenten Unterhaltungen bei Laune halten. Nur Mitglied bin ich leider noch nicht so lang. Ja, da kehrt sich ja definitiv entschuldigt dafür, Herr Dockner. So nicht. Kuss auf die Nuss, merci dir. So, Schluss jetzt. Der Ringo schreit, hab's nicht, bin broke. Oje, muss einen Piratenhut aufsetzen. Nein, bei dem Spiel verbiete ich es. So viel mehr als Zwiegel. Halt das! Das ist schon wieder Freitag. Servus miteinander. Servus, grüß Gott miteinander. Wohlgemerkt an alle, ich bin nicht jeden Freitag da. Das ist jetzt dann auch vorbei. Ende März, wenn die Zeitumstellung kommt, da habe ich im Sommer dann am Freitag auf Nacht was Besseres zum tun. Zum Beispiel umeinander sitzen und Bier trinken. Nikos! Auf den Hashtag Like-Butne, Hashtag Like-Butne, Hashtag Like-Butne, Hashtag Like-Butne, Like-Butne, Hashtag Like-Butne, Hashtag Like-Butne, Hashtag Nikos, merci dir. Schluss jetzt! Ihr fangt an mit Leerzeichen, dann kommst du mit Like-Button hinterher. Schluss jetzt! Schöne Wörter mit L. Like-Button, Leerzeichen, Lustmolch. So, Also, Tim, merci, jeden Tag streamen, das Volk liebt euch. Ja genau, wenn wir dann fertig sind, der Kornspeicher ist leer, Seier. Das Volk ist unzufrieden, Seier. Und ist einer voll wieder fort, weil wir sie abgeschaut haben beim Bürger. Ja. Flea Frankie, also ich hab durch und bin auch da und halt mein Maul. Deine Reactions sind manchmal so schön. Flea Frankie, er hat's verstanden. Er hat's verstanden. Flea Frankie, merci dir. So, es ist 10 nach, Schluss mit der Rundunetterei. Kuss auf die Nuss. An Freitagen bin ich immer mehr zu meiner Belustigung da als zu einer. An Freitagen kann der Stream auch mal länger dauern, kann aber auch kürzer dauern. Wenn ich noch eine Stunde keinen Bock mehr habe, bin ich fort. Allerdings bezweifle ich das bei diesem Spiel sehr. Jetzt machen wir da die Bumsbude zu, die Bumsbude machen wir auch zu. Jetzt müssen wir erst einmal schauen, wo wir weitergehen. Wir haben letztes Mal mitten in der Cutscene am Schluss aufgehört, in dem krassesten Cliffhanger, den wir seit keine Ahnung machen kann. Nein! Dann muss Evil Hashtag Leerzeichen, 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 Leerzeichen. Warum hier denn bei dir nicht mit den auf und beim Like-Button eine Show? Okay, tschüss.
Wieso ist denn das nicht gegangen? Das ist gegangen. Grüß Gott beieinander. Meine sehr verehrten Damen und Herren, spielen wir heute eine weitere Runde KCD 2. Das dürfte mittlerweile, was haben wir mittlerweile für einen Teil? Teil 6. Haben wir mit dem 6. Teil? Weiß ich nicht. Freunde der Sonne, wir haben letzte Woche, was laber ich für eine Scheiße am Mittwoch, vorgestern. Schluss jetzt, was jetzt denn hier? Freier! Wieso wirst du schon wieder notzeigt? So nehmet meine Taler edler Birker. Birker. Gut, aber ich hab schon verstanden. Ich werde die übrigens retriggern, weil so geht es nicht, dass das nicht angezeigt wird. Freier Messi wieder im 25er, zu dir sage ich nichts mehr. Bislang nur dabei, muss es selber wissen. So, aber einen Ton mache ich jetzt aus. Kuss auf die Nuss. Dankeschön. Schluss jetzt, im Ernst. Pitt, Messi wieder ein Riss-Up. Old Bald Gold. Die guten alten Okolonzen. Und der Fleischbalkon. Nicht zu vergessen, der Fleischbalkon. So, jetzt schauen wir erst einmal, wo es weitergeht. Ich hoffe einfach mitten in der Cutscene, wo wir aufgehört haben. Wenn nicht, dann müssen wir ein bisschen früheren Spielstand, dann müssen wir den Typen nochmal schnell zusammenklappen, schauen wir uns die ganze Gespuse nochmal an. Wir wissen nicht, ob der Heinrich und der Hans aufgehängt worden sind. We will see. Ich glaube es nicht. Es war auf alle Fälle die krasseste Scheiße, die ich jemals in einem Spiel gesehen habe. Ähnlich wie in The Last of Us 2. Los geht's. Kurz, glaube ich, hat man was gesehen von einer Cutscene. Was war das wieder? So, wenn kein Cutscene da ist, sofort Escape und einen anderen Spielstand laden. Ich mag gar nichts anderes sehen. Achtung. Was kommt? Was kommt? Na? Spät zerschossen, Spielstand kaputt, nochmal von vorn. Sag mal. Hallo? Du, das sieht nicht gut aus. Du, das sieht nicht gut aus, das dauert. Die Cutscene geht nochmal von vorn los. Schauen wir uns in Ruhe nochmal alles so. Wunderbar. Alles gut, wunderbar. Stopp. Eine Sache wie immer habe ich vergessen, ich muss meine Grafikkarten auftragen. Vergiss ich jetzt mal. Hilft nicht. Oh, einmal hört sie eigentlich den Windows-Sound? Ich habe keine Ahnung. So, haben wir's? Ja, passt. So, Entschuldigung, geht schon wieder los. Was ist denn das da? Warum ist denn jetzt da mein Google Drive auf? Ha, mit deinem Google Drive, scheiß du Mongo! Wieso können das jetzt nicht weg? Suchen? Weg. Jetzt nicht weg. So, Entschuldigung, und weiter geht's. Hans! Hans! Sieh mich an! Hans! Ja, den Windows-Sound her mal passt. Dann bist du zumindest, dass ich keinen Scheiß erzählen. Oh, da muss ich jetzt nochmal gegen den anderen Typen kämpfen, oder? Sehr gut! Wer ist er? Herrn Capon von Pirkstein winkt uns mit Sicherheit ein fettes Lösegeld. Mr. WOT-Sepp einfach ausgedrückt meine Wann kommt ihn euch holen? Leistung. Schraube einfach auf 50% in der Regel. Mein Junge, Mut ist eine Sache von Ehre. Aber was du da vorhast, ist weniger Mut, sondern eher Tollkühnheit. Wer ist der Dude? Besser tollkühn in Ehre, als fremde Feige aus dem Hinterhalt anzugreifen. Es erfüllt den Zweck. Krieg ist immer dreckig. Besser, man hat seinen Kopf stets auf den Schultern und den Feind auf seinen Knien, als andersherum. Er hat auf alle Fälle die Stimme vom Dr. Strange. Was verschlägt ein Feigling zu Banditen? Abdecker solltest du sein. Da bleibt der Kopf, wo er ist, und du hättest deinen Platz in der Schenke. Halt bloß dein Schandmaul. Weißt du, mit wem du es zu tun hast? Einem Wiesel, das aus Büschen schießt, statt ehrenvoll zu kämpfen. So denkst du also. Mach dir nicht die Hände an ihm schmutzig. Ein Schuss und... Tatsächlich fange ich an zu denken,
dass dieser junge Ritter einen gerechten Kampf verdient. Doch, Dicke, so ist es. Oh, jetzt muss ich er noch mal gut kämpfen. genug Der erste ist, Kampf ist immer ein bisschen lass ich ihn hakelig, leben. wenn ich nicht gespielt habe. Ich habe nicht spielen können gestern und heute. So, schauen wir mal, ob ich nochmal mit einem Schlag ausnehme. Schauen wir mal. Oh, epic. Look at us. Hab ich überhaupt einen Schädel? Weiß ich nicht mehr. Wir werden sehen. Wolf, merci für den Fünfer. Aber gemütlich. So los, mein Junge. Dann zeig, was du kannst. Schauen wir mal, ob ich was kann. Was passiert eigentlich, wenn ich mir einfach der Schlunken... Ja, werden wir sehen. So, hier sind wir. Ha! Der hat voll getroffen. Außer von... Gott! Ich blute! Du Vollidiot! Nein. So, ich habe es Absicht, dass er nicht so viel ausholt. Genug! Verdammt! Bastard! Mit dem Schwert so nicht geschmiert, so... Zusammengefallen. Du bist gut. Ja. Nur die ruhigen Kinder haben wir alles schon mal gesehen. Der hat mir einen Meisterschlag gegeben, der Huren. Siska, bist du in Ordnung? Was, Siska? Wir haben es auch mal ausgestohlen, gell? Was hat er jetzt für einen Namen gesagt? Jetzt hol ich nicht auf, was ganz Siska. Hältst du einen Gesetzlosen für so vertrauenswürdig, dass du seinem Wort Glauben schenkst? Ziska. Franziska zu werden. Die Szene noch, aber das ist mir auch so dermaßen im Kopf hängen geblieben, wie sie seine Füße rieren. Ist so ekelhaft. Sogar auf das haben sie aufgepasst. So, hängt er jetzt da dabei? Das da hinten kann der Hans sein, der ist glaube ich leicht gelb, wenn ich das richtig sehe, und das da kann man mir sein. Nein, das ganz links kann man mir sein. Here we go. Jetzt bin ich gespannt. Jeder noch so gute Plan kann jederzeit durchkreuzt werden. Wie heißt es so schön? Der Mensch denkt, der Herr lenkt. Und dann tritt er dir genau in deine Eier. Das ist ein Hans Schädel. Aber er hat ja gesagt, sie nehmen einen Hans mit für Lösegeld, also deswegen. Ich wollte nur ein ruhiges Leben, weiter nichts. Es langsam angehen, mich ab und zu ein bisschen amüsieren und niemanden zu sehr ans Bein pissen. Abgesehen vom Vogt in Uschätze. Aber das ist eine andere Geschichte. Doch wo man auch ist, nur böse Zungen. Du kennst es doch. Sie haben sich über mich beschwert. Und zwar auf oberster Ebene. Bei ihm? Nein, beim Bischof. Und dann haben sie mich rausgeschmissen und gesagt, ich wäre eine Schande für die Gemeinde. Was denn für eine Schande? Ein Mann muss doch ab und an etwas Spaß haben. Das kann ich doch auch nicht einfach so rauswerfen, oder? Haben wir mir, Moment mal, wer ist denn das da jetzt eigentlich? Wir haben jetzt wirklich jemand anders. Wir haben jetzt er da. Jemand hat es im Chat schon geschrieben. Ist er der Pfarrer, den der Hanusch und mein Vater? Ist der Hanusch mein Vater?
Bin gerade verwirrt. Egal, die anderen zwei, wo wir herkommen, losgeschickt haben, ist das der Pfarrer? Ich bin ein frommer Christ. Ich bin ein Sünder. Sagen wir ehrlich oder nicht? Wir sind mal Sünder. Naja, ganz ohne Schuld bin ich vielleicht auch nicht. Ich habe mich während einer Predigt übergeben und den Vogt verprügelt. Ach du heilige Scheiße! Das ist der erste Pfarrer, den ich leiden kann. Da kam es mir gerade recht, dass die Jungs von Hanusch und Ratzig verschwanden und ich mich auf die Suche nach ihnen machen konnte. Meine Bibiana ist froh, sich endlich mal wieder die Hufe vertreten zu können, obwohl sie nicht mehr die Jüngste ist. Das ist so ungewohnt für sie, dass sie mich fast getreten hat, als ich sie hier am Tor festmachte. Wirklich so ein Gerät vom Was für Pferd. Jungen suchst du, wenn du mir die Frage gestattest? Das ist kein Geheimnis. Ich könnte zuerst einen Schluck vertragen. Na, zum Saufen ist keine Zeit. Das ist kein Geheimnis. So geil, merci ich dir. muss sie finden und ich bin froh, wenn du mir irgendwie helfen kannst. Ich helfe doch gerne, Pater. Es geht um die zwei Kerle, die vor kurzem mit einem Brief nach Trotzki aufbrachen, ohne zurückzukehren. Einer ist ein blaublütiger Grünschnabel und der andere ein vorlauter Schmied. Läutet da was? Sakra. Sakra. Jeder, der bei der Hochzeit in Semin war, kennt diese beiden. Die haben so viel Ärger gemacht, dass sie verhaftet und auf Trotzki weggesperrt wurden. Upsala. Sowas. Ich werde sofort dorthin aufbrechen. Tja, Pater, die Sache ist die. Ein großes Heer verließ heute Morgen diese Burg und wurde in einer Schlucht bei der Nebakower Mühle überfallen. Ein fürchterliches Blutbad. Die Leute sagen, es war die reinste Hölle. Die Leute reden gern über die Hölle. Ernsthaft? Ich habe gehört, sogar der Kämmerer von Trotzki ist abgekratzt. Und seine ganze Gefolgschaft mit ihm. Und wahrscheinlich auch deine Freunde. Tut mir leid. Was? Wie meinst du das? Du sagtest doch, man hat sie eingesperrt. Wie waren sie denn dann beim Kämmerer? Anni und Kuba von der Nebakower Mühle haben alles mitbekommen. Sie konnten gerade noch fliehen, als das Ganze losging. Ich glaube, sie meinten, die beiden dort gesehen zu haben. Du kannst sie gern selber fragen. Sie sind hinten in der Scheune. Kuba hat ganz schön was abgekriegt. Aber er kann sprechen. Sie können sich geirrt haben, oder nicht? Tja, wenn du sicher gehen willst, kannst du dir den Ort selber ansehen, Pater. Die Schlucht ist nicht weit weg. Vom Gasthaus aus folgst du der Straße nach Osten bis zu einer großen Kreuzung. Dort ist eine Kapelle, von der aus du in den Wald gehst. Soweit ich weiß, liegen die Leichen noch immer dort. Ich hoffe einfach, dass sie ein schnelles Ende fanden. Sicher nicht alle. Die beiden Burschen sind zäh wie altes Leder. So oder so danke ich dir. Ich werde herumfragen und wenn Gott will, finde ich sie in einem Stück. Die Hoffnung stirbt zuletzt. Tut mir leid, dass ich keine besseren Neuigkeiten hatte. Viel Glück bei deiner Suche, Godwin. Gott segne dich. Wir sind der Godwin. Wir sind der Pfarrer, der auf die Suche geschickt wurde von unseren zwei Heimatkumpanen. Einer davon ist unser Pap. Manninger schreibt, mit dem Pfarrer hast du im ersten Teil einen reingestellt und musstest seine Predigt halten, weil er zu verkatert war. Ich weiß. Im Kloster. Das ist eine von wenigen Sachen, die wirklich für forever hängen geblieben sind. Mehr so oder nicht dazu. So, wir schauen mal auch gut. Da haben wir jetzt jemand anders. Wir haben wir beieinander. Groschen, 0. Über Böhmens sündhafte Moral. Jetzt tue ich mir mein Mikrofon ein bisschen weiter weg, dann kennt ihr einen Ton lauter mal. Ich hoffe, ich denke dran. Wir haben einen Dolch, wir haben ein Schwert, keine besondere Rüstung, um ehrlich zu sein, aber das passt schon. Wir haben ja sehr auffällig. Warum haben wir so auffällig? Das verstehe ich nicht. Aber gut. Wir haben was ist das? Die verbotene Frucht, Eindringlinge, ja, das sind die Nebenquests vom Heinrich. Sprich mit den Leuten, die aus der Mühle geflohen sind. Die haben hinten in der Schupfe. Die sind aus dieser Garnison geflohen anscheinend. Was ist das für Nummer A? Einen Schupfe. Erzählt mir alles. Was ist hier los? Ach du Scheiße. Ich könnte Sakra. zurück zur Mühle, wenn sie noch nicht abgefackelt ist. Oh, ein mächtiger. Wir sind ziemlich im Arsch. Okay, so, was soll er? Kuba. Gott schütze dich, mein Freund. Ich muss dich etwas fragen. Scheiße. Kubas Zustand ist schlecht. Ein Pfeil hat ihn getroffen und er muss sich ausruhen. Was willst du denn von ihm? Was wurde dir angetan? Ein schreckliches Unheil. Unsere Mühle wurde plötzlich zu einem Schlachtfeld. Abends platzten ein paar Männer bei uns herein. Sie drängten uns in die Scheune und ließen niemanden raus. Und dann, am Morgen, hatte sich die Schlucht in die Hölle verwandelt. Es war schrecklich.
Schrecklich. Ruhig. Du hast nichts mehr zu befürchten, meine Gute. Was hast du denn aus der Scheune gehört? Das Knacken von Ästen. Pferde, die wieherten. Schreie. Und ein höllisches Krachen und Bersten. Wir versuchten zu fliehen. Aber ein Pfeil traf Kuba in die Schulter. Wir haben uns versteckt, bis es vorbei war. Und dann hatten die Bastarde andere Sorgen. Sie haben ein paar gefangen genommen. Ich suche nach meinen Freunden. Was ist nach dem Kampf geschehen? Wir waren die Halsabschneider. Ich suche nach 2 Freunden. Der Schankwirt hat mir erzählt, dass sie in das Gefecht verwickelt waren. Herr Hans Kapern von Pirkstein und Heinrich, sein Knappe. Sagen dir die Namen etwas? Gott steh uns bei. Sie waren diejenigen, die sie mitgenommen haben. Bist du sicher? Ja. Nach dem, was sie auf der Hochzeit in Semin veranstaltet haben, kennt sie jeder. Sie wurden gehängt. Bei Gott, das kann nicht sein. Da müssen viele Leute gewesen sein. Vielleicht hast du dich in dem Durcheinander vertan. Tut mir leid. Wie kannst du dir dann Ich so raste sicher aus, sein? ich schwör's dir. Wie weit entfernt Ich warst du? schwör's dir, wenn's das Erzähl mir sagt. ganz genau, was passiert ist. Ich sag nur, was ich gesehen habe. Das ist alles. Ich frage dich, ob du dir sicher bist. Schwörst du es bei Gott? Na, sprich! Vor dem Allmächtigen? Also, vielleicht. Ich meine, es ging etwas drunter und drüber, das stimmt. Wer waren die Halsabschneider? Vielleicht wissen Sie das ja auch. Was waren das für Halunken? Manche trugen die Farben von Herrn Neberg. Aber es waren nicht seine Männer. Wir kennen seine Männer. Sie reiten oft genug an der Mühle vorbei. Und manchmal unterhalten sie sich mit uns. Ich breche jetzt auf. Ich muss meine Freunde finden. Wer ist ein Neberg Egal, schon wieder? was aus ihnen wurde. Oh Gott! Deus Fortunae. Gib mir mal den War Schnaps das oder so. Latein? Bist du ein Pfarrer oder so? Ja, ich bin ein Pfarrer. Naja, also, ich war einer. Heilige Mutter Gottes, endlich haben wir mal Glück. Kannst du Kuba bitte segnen? Ich soll unbedingt, dass Vielleicht das jetzt geht es kommt. ihm besser, wenn du ein gutes Wort für ihn beim Allmächtigen einlegst. Ja, freilich, der Matthäus. Damals hat das noch Bedeutung gehabt, also ein bisschen zumindest. Natürlich. Das mache ich doch gern. Benedictio Domini sit vobiscum. Benedictus qui venit in nomine Domini. Amen. Danke, Vater. Aber ein guter. Hier, nimm das und bitte bete für uns. Ja, haben wir was gekriegt. Erinnerungsring. Aber natürlich. Lebt wohl, meine Freunde. Ruf verbessert. Hoffentlich können Alles wir haben wir bald gekriegt. zurück. Ja? So, den Ring, den legen wir gleich mal an. Was kann der? Nix. Ein Haufen Geld wert sein. Zur Ja, gut. Mühle, wenn sie noch nicht abgefackelt ist. Okay. So, Einfachen Leute leiden doch immer am wir schauen mal aus. Geht zum Schauplatz des Überfalls bei der Nebakower Mühle. Wo ist der Schund? Da unten! Ich hab keine Schnellreisepunkte. Goddammit! Ja gut, dann wird's nicht helfen. Dann hast du auf die Straßen runtergeritten in den Bums. Viertel, wo? Was hat mich da für einen lustigen Buff? Was ist denn das da? Ich hab gerade einen Rausch. Was haben wir da so? Individuales, geistige Führung, Bibiana Segen, Schenkenschlägerei. Wieso haben wir? Ich hab doch gar nichts da schon wieder! Und nicht tot zu kriegen. Ich weiß jetzt leider nicht auswendig, was das alles kann, aber es werden schon gute Buffs sein. So, schauen wir mal. So! Müssen wir grob in diese Richtung. Ich hoffe es. Warte mal. Ja! Machen wir so. Haben wir da grob richtig. Ja. Bleiben wir mal auf dem Weg. Reiten wir durch die. Ah! Ah! Pferde, what the fuck are you doing? Ah! Jesus Christ. Für was drucken die auf dem Weg bleiben? Und er rennt dann rechts irgendwo von selber in das Ding da weh. Ja gut, wir haben einen Rausch. Wir haben einen Rausch, was soll ich machen? Vielleicht liegt es halt wirklich da drauf. What the fuck? So, jetzt auf dem Weg bleiben, höher. Los! Mein Gott. Was labert er? Ja. Ab jetzt. Los. Lager am Straßenrand interessiert mich nicht. Hoffentlich haben keine Halunken da, gegen die wir schlägern müssen. Ich weiß nicht, wie fit das wir sind. Vielleicht kann ich es tot betten. Ave Marie! Nicht mehr weit, Bibiana.
Der Pferdl ist halt einfach wirklich Bibiane. Aber sie ist ein bisschen älter, hat's geheißen, gell? Ich hab das Pferdl kaputt gemacht. So, Moment, Abzweigung, einfach geradeaus und vorne an der Kreuzung dann links. Kriegen wir schon. Bleib bitte nicht wieder einfach mitten im Wald abbiegen, das tun wir nicht. Das ist nix. So, wunderschön. Ja! Ja! An der Kreuzung sollte ich nach links gehen. Was, wieso soll ich denn an der Kreuzung nach links gehen? Das ist doch total gelungen. Na ja, gut, kommen wir mal. Na gut. Los, macht er das automatisch? Nein, macht er nicht automatisch. Das muss die Kapelle sein. Jetzt nach rechts und in den Wald. Das ist schön, dass er das beschreibt. Muss man nicht auf die Map schauen schon, ja? So, ab in den Wald! Mal schauen, was man die Leute wieder alles klauen kann. Muss ich mit dem was klauen? Ich weiß es nicht. Spur führt nach rechts. Ich sollte vorsichtig sein. Die Gefolgschaft muss tiefer in den Wald gegangen sein. Sie haben die Bäume als Deckung genutzt. So, die Pfiffe. Bleiben wir mal da. Langsam! Mach langsam! Ah, das Pferdl ist also wirklich ein wenig störrisch und macht einfach was zu, oder was? Karren. Die müssen Sie benutzt haben, um den Weg für einen Rückzug zu versperren. Schlau. Ich sollte die Augen offen halten. Schlachtfeld! Oh, weiß ich noch. Oh, lebt da noch Sie jemand? mit Pfeilen beschossen. Großer Gott. Was für ein Blutbad. Fabian, merci dir für 6 Monate. Habe die Ehre. Das ist ein Besi. Und der Besi? Aber die Roten haben die Guten. Was glotzt du denn so? Oh shit. Hat man dir nicht beigebracht, dich aus Angelegenheiten... Ja, dann müssen wir halt der Schlagweise helfen. Oh, nicht anders. Da, geh zu mir. Da, komm. Mit dir mach ich kurzen Prozess. Zeig mir, was du kannst. Kurva, jetzt kannst du was erleben. Was erlebe ich denn? Der Vorlaufer tust du Huren. Bleib da! Du Arschloch! Bleib jetzt da! Wieso hab ich keinen Pfeilbogen mit dem Pfarrer-Sepp? Ja, dann weiß ich nicht. 4000 km/h, Trottel. Schwarz lang gewinnst du, Affentyp. Fix. Und deswegen habe ich letztes Mal gesagt, ich darf es feiern, wenn man Sachen werfen kann. Kann man die Sachen eigentlich durchsuchen, tatsächlich, gell? Wackel, Kettenhaum. Rendiert sich das, die Sachen? Ich nehme mir bloß einen Verband mit. Da ist der Hund drauf. Da, den komischen Typen da. Was mit dir? Fackel, Kettenhaum. Du mit Kettenhaum her. Du, was haben wir, weiß ich nicht, die tust du mir her, die tust du mir her. Schlüssel für alle Truhen und Dinger. Komm mal mit dir am Apparat. Warte mal. Bruthaube. Du kannst Godwins Kleidung nicht wechseln. Ja, dann leg's mir Busch. Dann schmeißt es einfach weg. Abwerfen. Abwerfen. Der Rest kann ich mal. Passt schon. So, Pferd wo? Fertig, Kim. Erst mit dem Pferd die streichen. Bye bye. Have a great time. Wieso kann ich es jetzt nicht loben? Ich möchte Alles das. gut, Baby? Alles gut, Baby. Loot ist gut, in der Regel schon. Aber ich glaube nicht, dass man es mit ihrem. Langsam! Na, was ist denn mit dem Viertel? Sag mal. Na, sag mal. Gut, dann reiten wir halt in dem Tempo. Das war jetzt ausnahmsweise ich. Allmächtiger. Das ist wirklich Mögen ganz schön Sie in zögern. Frieden ruhen. Oh, der Ausweg in die andere Richtung war auch versperrt. Da erinnert ihr mich auch Saß noch in der dran? Falle. Wer immer das geplant hat, denkt wie ein richtiger Feldherr. Oh, da unten steht wieder, ne? Der Schankwirt hat jedenfalls nicht übertrieben. Hier sieht es aus, als der Schankwirt hat jedenfalls nicht übertrieben. Oh, kleiner Back, Hier ne? sieht es aus, als wären die Türken auf Raubzug gewesen. Haben sie Thomas Türken so krass aufgeführt bei uns oder was? Weiß ich nicht. Viel Blut ist gleich viel Loot, ist gleich viel gut. Was ist mit dem da? Wer bist denn du? Du bist der Gelbe, du bist der Gute. Verdammt, wo bist du? Hey, ich hab dir doch gesagt, dass du im Wald bleiben sollst. Der Du kannst gerne alles haben, was du weiter oben findest. Aber halte dich von hier fern. Gott sei mit dir, Junge. Ich gehöre nicht zu diesen Grabräubern. Hör zu, noch ein Schritt und es ist dein letzter, alter Mann. Beruhige dich. Ich will keinen Ärger. Ich bin auf der Suche nach jemandem. Oh, und in wessen Dienst stehst du? Im Dienste des Herrn, mein Sohn. Und des Weins hin und wieder.
Oder auch des Bieres. Ich bin da nicht wählerisch. Was soll das bedeuten? Du bist ein Pfarrer? Du siehst nicht wie ein Pfarrer aus. Das höre ich oft. Aber es ist die reine Wahrheit. Also nach wem suchst du, Pater? Ich bin auf der Suche nach meinen Freunden und ich will sicher gehen, dass sie nicht unter den Toten sind. Könntest du mich zu deinem Kommandanten bringen? Also gut, folge mir. Erik wird entscheiden, was wir mit dir machen. Who the fuck is Los, ihr Erik? faulen Säcke. Begrabt sie ordentlich, damit die Tiere sie nicht holen. Erik! Was machst du denn hier? Du sollst doch an der Mühle Wache stehen. Ich hab doch ausdrücklich gesagt, dass ich hier kein Geschmeiß haben will. Wer ist das? Dein Vater? Nein, Herr. Er behauptet, ein Pfarrer zu sein und dass er jemanden sucht. Ich dachte... Ruhe! Du, rede. Wer bist du? Und wen suchst du hier? Goodwin, ich bin ein Pfarrer und ich suche nach meinen Freunden. Oder ihren Leichen. Und was genau willst du von mir? Was ist hier passiert? Wie heißt du? Erik, das wissen wir schon. Ich möchte wissen, was hier passiert ist. Was glaubst du denn? Eine Schlacht ist hier passiert. Und die Starken haben gewonnen. Wir. Jetzt muss ich diesen Saustall aufräumen. Verzeih, das mag dich verwundern, aber ich bin gerade erst angekommen und habe keine Ahnung, was hier los ist. Gegen wen habt ihr gewonnen? Gegen die Besten aus dem Lehen hier in der Gegend. Dieser Bastard von Bergo hat alles aufgeboten, was er konnte, aber es hat nicht gereicht. Wie heißt du? Hat einer der Gegner überlebt? Scheint, als hättet ihr sie überrumpelt. Habt ihr jemanden leben lassen? Ich glaube nicht. Wenn deine Freunde nicht auf unserer Seite waren, findest du sie in der Grube da. Ich hoffe nicht. Ich denke nicht, dass du einen Adligen in so ein Loch werfen würdest. Ein Adligen? Ja, ein Adliger. Hans? Ich suche nach dem Herrn von Pirkstein und seinem Knappen. Dem Herrn von Pirkstein? Herr Hans Kapern von Pirkstein und Heinrich von Skalitz. Der Hauptmann hat einige als Gefangene mitgenommen. Aber ich weiß nicht, wer sie waren. Bete, dass Sie es waren. Nachdem ich mich vorgestellt habe, würde ich gern Subtile wissen, Androhung mit von wem ich Gewalt. es zu tun habe. Bitte, Du dass hast sie dich es zwar vorgestellt, aber ich weiß nicht, warum ich dir glauben sollte. Was für ein Pfarrer trägt denn bitte ein Schwert an seinem Gürtel? Ich verstehe schon. De omnibus est dubitandum. Omnibus? Sagen wir, dass ich gerade das bin, was ich sein muss. Ein Pfarrer, ein Krieger, ein unermüdlicher Liebhaber. Schließlich hilft Gott jenen, die sich selbst helfen, nicht wahr? Tja, du weißt, wie man predigt. Vielleicht bist du wirklich ein Pfarrer. Also gut. Mein Name ist Erik und ich bin hier der Kommandant. Ausgezeichnet, Erik. Ich möchte die Gefangenen sehen. Kannst du mich zu deinem Hauptmann bringen? Mal sehen. Hast du Lösegeld dabei? Das kommt darauf an, ob sie lebendig oder tot sind. Also will ich sie erst sehen. Also gut, Jungs. Beenden wir das. Wenn dein Kopf auf deinen Schultern bleiben soll, verschwindest du jetzt sofort. Sag mal. Hast du nicht gehört, was ich gesagt habe? Wird doch dann wohl der Kommandant Verpiss entscheiden, dich. oder nicht? Oder das war's für dich. Von dir nehme ich keine Befehle an, du Hund. Wir sind weniger, aber wir können gewinnen. Und dann bringe ich dich zu unseren Gefangenen. Was ist Abgemacht? jetzt? Falls wir überleben. Gucken wir mal, ob dein Schwert genauso flink ist wie deine Zunge. Haben das jetzt Berger vielleicht, die noch überlebt haben, oder was? Du bist so gut wie tot. Nein, nicht wegstecken! Okay, ich bin so behindert und kommt so eine... Ich bin ein ausgebildeter Kämpfer! So, du kriegst gerne mehr Combo ins Maul. Vollidiot! So, wen haben wir noch? Bist du guter? Bist du guter? Ja, bist nicht. In die Hölle! Aufgeschlitzt! Du bist da kein guter! Links eine, rechts eine! Alle tot! Easy going. What the fuck happened? Wer sind denn die? Also, das sind Banditen! Ich schulde dir was, alter Mann. Was, siehst du? Das haben wir uns schon wieder einen guten Namen gemacht, schon hier. Erik! Deine Waffe, die Hand Gottes. Es ist mal wieder ein kleiner Kritikpunkt am Spiel. Die Verdammte Waffenwechslerei. Ich finde, man Sowas sieht passiert, nicht wenn man gescheit. meine Habe ich jetzt die Befehle scheiß nicht Waffen achtet, oder in der Hand oder nicht? Oder. Schnauze! Um dich kümmere ich mich noch. Aber Zwock, Erik ist grantig. Heilige Scheiße!
Das war was. Ja, so stressig war es Sie jetzt auch haben nicht. bekommen, was sie verdienen, die Scheißdiebe. Ich sage, das ist Gottes Strafe. Requiem aeternam dona eis Domini. Du kannst wirklich mit dem Schwert umgehen. Sag ich doch. Sag mir, wo hast du gelernt, so zu kämpfen? Beim Und komm Herrgott. mir nicht wieder mit Gott. In der Schlacht auf dem Amselfeld. Als ich jung war, bin ich rumgekommen und hab unterwegs ein paar Türken den Kopf abgeschlagen. Sag mal, wieso Im fahren Alter sie bist nicht du Türken so sesshaft krass? geworden? Bis vor kurzem war ich der Gemeindepfarrer in Uschitze bei Sasau. Sasau. Scheint, als bräuchtest du eine größere Grube für die Leichen. Für die Säcke heben wir keine Gräber aus. Ja, was haben wir für eine Art von Pfarrer? Sind wir wirklich eigentlich nur auf dem Pfad des Pfarrers und des Herrn oder sind wir... Ja, geschieht Ihnen näher recht. Ich bin für geschieht Ihnen recht. Das mag dem lieben Gott nicht gefallen, aber ich habe kein Mitleid mit ihnen. Wer schert sich schon um solchen Abschaum? Sollen die wilden Hunde sie haben? Wie auch immer. Was ist mit unserer Abmachung? Die gilt noch. Ich bringe dich zur Burg. Dort kannst du mit dem Hauptmann sprechen. Er weiß, gute Krieger zu schätzen. Welche Burg? Neberkov. Wobei Burg möglicherweise etwas übertrieben ist. Haben wir das schon oder steige auf dem Pferd, reise mit Erik nach Neberkov? Haben wir mir in Neberkov schon? Schon, oder? Das ist schon die Garnison eigentlich vom letzten Mal. Das da unten ist Festung Neberkov. Das ist ja gut, Festung. Was ist denn eigentlich das da? Da war ich ja mit dem Heinrich und so. Ich war. Seit wann geht's denn da so weit nach rechts um? Gottes Willen. Haben wir da gerade irgendeinen Map-Teil freigeschaltet, wo ich noch nicht war? Na egal. Aufwärts, Pferd, weiter geht's! Alttestamentarisch sind wir. Kann ich leider nicht mitschmerzen, da kenne ich mich zwingend aus. Normalerweise pflege Dann ich. erzähl mal, Gott. Dann Schluss mit dem Schmarrnetz! Folgen! Was ist denn? erzähl mal, Godwin. Warum suchst du eigentlich nach dem... Was soll jetzt da mal? Dann erzähl mal, Godwin. Warum suchst du... Ich glaube, das ist der erste ernstzunehmende Fehler, den wir bis jetzt gefunden haben. Dann erzähl mal, Godwin. Warum suchst du eigentlich nach den beiden? Okay, bleiben wir einfach auf dem Weg, dann passt's. Hock, Sie haben nichts gesehen. Ich habe es versprochen, das sind meine Freunde. Sie sind mein... Donuts. Da links liegt Neberkov. Wo liegst du? Bist Und dort red, du hat man die wohnst beste in mir. Aussicht aufs ganze Tal. Sag Oh. mal. Reitest du eigentlich so gut? Was ist... Was? Hallo? Hallo? Wo? Hey, hallo? Jetzt wartet auf mich! Was war das jetzt wieder? Ich hab keine Ahnung, was... Wo rennt er jetzt hin, weil wir mich nicht zur Festung Neberkopf? Was? Hä? Was? Donuts! Hashtag Donuts! Ab in den Chat! Donuts, McDonalds. Ja! Oh, ist da der andere schon geritten? Ich weiß. Ah ja. Da waren wir schon mal. Wo ist denn jetzt ich? Der 4000 km/h-Jährige oder einfach Vollgas. Jetzt steht er vor mir einfach da. Ja, mei. Du bist kein Freund von Wettrennen, was? Ah, ja, du musst mir schon sagen, dass Kräfte er... gern ein. Stell dir vor, du möchtest ein Wettrennen machen und gibst einfach Gas. Dann wartest bis der andere kommt irgendwann eine Viertelstunde. Du hast verloren. Was ist denn das für... Was? Man weiß nie, wann man sie braucht. Erwartest du Ärger, Pater? Bist Geschmeißt, du hier genau richtig? Gewerf, Das ist Neberkov. Gehit. Hier ist der Ärger zu Hause. Wir lassen die Pferde hier. Keine Sorge, die Jungs kümmern sich um sie. Eine beeindruckende Festung. Wie habt ihr es geschafft, sie einzunehmen? Das kannst du den Hauptmann gleich selber fragen. Ganz kaum erwarten. Warte hier, Bibiana. Ich bin bald zurück und bring vielleicht sogar die 2 jungen Nichtsnutze mit. Das ist jetzt ein Render-Cutscene. Letztes Mal haben wir das Thema gehabt. Hier ist ein Gast. Für den Hauptmann. Der verhört gerade Gefangene. Hol ihn.
Sie scheinen noch zu leben. Du hast Glück. Das will ich doch hoffen. Was willst du, Erik? Ich hab zu tun. Das ist Pater Godwin. Für einen Pfarrer ist er geschickter mit dem Schwert als so mancher deiner Männer. Er hat uns gegen Banditen geholfen. Und er sucht nach Herrn Hans Capon von Pirkstein. Na so was. Wenn das mal kein Zufall ist. Ich hatte eben noch eine interessante Unterhaltung mit diesem Herrn. Und deinem Freund Istvan. Und jetzt würde ich gerne mit dir reden. Geh und warte im Turm auf mich. Der Ischwan war der Toth, oder? Nur damit ich gerade richtig dabei bin. Bist du der Herr der Burg? Gott schütze dich, Hauptmann. Ich nehme an, du bist der Herr über diese Festung. Das hast du richtig erkannt. Wer bist du? Jo, und okay. wie komme ich zu der Ehre deines Besuchs? Wie dein Waffenknecht Erik schon sagte, ich bin Pater Godwin. Ich stehe im Dienste von Herrn Hanusch von Leipa und suche seinen Neffen. Hanusch von Leipa, wie? Interessant. Habe ich das richtig verstanden? Du bist Pfarrer? Du siehst nicht danach aus. Vielleicht nicht, aber ich bin einer. Du siehst gar nicht wie ein Burgherr aus. Und du siehst auch nicht wie der Herr über diese Festung aus. Ich kenne nicht mal deinen Namen. Meinen Namen musst du nicht wissen. Ja! Ich bin ein Ritter. Und das sollte dir genügen. Sich mit jemandem zu unterhalten, dessen Namen man nicht kennt, ist etwas seltsam. Aber was soll's. Stimmt es also, Herr Ritter, dass der junge Herr Capon wohlauf ist und sich hier bei dir in Gefangenschaft befindet? Das ist tatsächlich der Fall. Und sein Zustand ist um Weiten besser als meiner. Mein Auge ist nicht verbunden, weil es in Mode ist. Das hat mir sein Knappe angetan. Niemandem ist daran geraten, ihn zu unterschätzen. Er ist einer der wenigen, die sich mit mir messen können, sei es im Schwertkampf oder beim Trinken. Beim Trinken? Dann bist du doch ein wahrer Pfarrer. Bedauerlicherweise war der Bischof da anderer Ansicht. Das scheint mir nur ein Kapitel deiner lebhaften Vergangenheit zu sein. Habe ich recht? Lord Anus. Ganz recht, ganz recht. In der Tat. Aber das ist nicht der richtige Moment fürs Geschichtenerzählen. Du hast meine Freunde und ich will sie wiederhaben. Wie stellen wir das an? Du kommst direkt zum Punkt, wie? Du gefällst mir. Also, was schlägst du vor? Zunächst würde ich Sie gern sehen und sicherstellen, dass es Ihnen wirklich so gut geht, wie du sagst. Es geht Ihnen gut. Fürs Erste. Du hast mein Wort. Das Wort eines namenlosen Ritters? Damit kann ich so viel anfangen wie... Wie ich mit dem eines Pfarrers, der ein blutiges Schwert in der einen und einen Weinschlauch in der anderen Hand hält. Okay. Lass es mich anders ausdrücken, Herr Ritter. Ich weiß nicht genau, was hier passiert ist, wer du bist oder welchen Ärger du mit Otto von Bergo hast. Aber ich verspreche dir, diese zwei Grünschnäbel werden deinen Plänen nicht in die Quere kommen und du musst sie nicht hier festhalten. Und du sollst wissen, dass diese zwei Grünschnäbel mit Otto von Bergos Armee kamen, um diese Festung zu erobern. Und sie waren die zähesten unter all seinen Männern. Und die besten auch, wie ich zugeben muss. Mein Auge ist Beweis genug. Das sind geschickte Kerle. Wie bereits gesagt, das sind zwei geschickte Kerle, obwohl sie jede Menge verdammten Unsinn anstellen. Wie du sicher weißt, stehen sich Herr von Bergo und Herr von Leipa auf unterschiedlichen Seiten gegenüber. Glaub mir, wenn die sich ihm angeschlossen haben, hatten sie einen verdammt guten Grund dafür. Aber das ist unwichtig. Geschehen ist geschehen. Lass sie frei. Ich nehme sie mit und Herr Hanusch steht in deiner Schuld. Sag schon, Pater. Welchen Preis würde Herr Hanusch für seinen Neffen zahlen? Keinen Schimmer, wie viel verlangst du? An wie viel hast du gedacht? Du kannst mir nicht mal eine Zahl nennen? Was für eine Verhandlung soll das werden? Ich bin nicht hier zum Verhandeln. Ich habe eine Aufgabe zu erfüllen und genau das werde ich auch tun. Zunächst hatte ich Angst, dass Sie ausgerechnet in von Bergos Gefangenschaft geraten sind und dass ich mit ihm verhandeln müsste. Ach, naja. Der Mensch denkt und Gott lenkt. Deine Geschichte klingt irgendwie verdächtig. Woher soll ich wissen, dass du nicht von Bergos Spion bist?
Vielleicht sollte ich dich zu den beiden in die Zelle sperren. Wunderbar. Nicht wieder Dann würde einsperren. ich sie immerhin zu Gesicht bekommen und müsste nicht länger den Schwachsinn eines lügenden Zyklopen ertragen. Jetzt chill Es mal! reicht! Fahr zur Hölle! Na! Du hast kein Lösegeld und willst nicht verhandeln. Also sind wir hier fertig. Sei froh, dass ich dich in einem Stück gehen lasse. So leicht wirst du mich nicht los. Was ist jetzt denn wieder? Wir werden angegriffen! Ja. Ach du Scheiße. Oh, Ich werde sie mitnehmen. Koste es, was es wolle. oh. Der Pfarrer hat doch ein bisschen mehr drauf, als wir dachten. Oh, er aber auch. Sind dir also nicht fremd. Im Kampf gegen die Türken lernt man das. Was ist denn mit seinen Türken? Kosovo. Was passiert denn jetzt wieder? Hilf mir und ich verschone sie. Oh, oh, oh. The fuck is happening? Okay, Schlägerei. Wir wollen beim Pfeilbogen im Monat halt im Monat. Na dann, auf sie! Tötet auch den letzten Mann! Okay, wir müssen alle umbringen. Besiege die Rebellen. Okay, fast durch! Nomini, Padre! Et Spiritu Flanki! Das ist irgendwas so... Schon her! Warte mal. Wo schaust denn du hin, Feuer, Sepp? Okay, haben wir schon. Ja, haben wir ein bisschen was abgekriegt, aber das hilft nicht. So, eine auf dem Dance, eine über links. Erledigt, Bastard! Das war dumm, sag ihm auf den Kopf! Geh jetzt zwei. Ja, weil man nicht scheinbar links lenken kann. Warum sterben dem seine Leine? Ah, hey, einer gegen 5 ist vielleicht ein bisschen viel. Nein. Das dauert hier schon. Na komm schon her! Das klappt bei mir nicht. Ich brauche einen engen Platz. Hey, auf ihn! So, da ist ein guter Platz. So, einer ist down. Die Hand kann auslagen. Was? Ah! Ja, Alter, chillst du mal? Wieso schaut denn da über den Himmel auf, ihr Trottel? Scheiße, wir blirten, wir sterben sowieso. Verdammt nochmal! Ich will keinen Topf! So. Ich hab auf dich gemacht. Gott, ich blute. Ja, ja! Tu dir meine Dole! Du kannst ja kaum noch stehen. Wieso habe ich das jetzt nicht blocken können? Wieso kann ich nicht blocken? Da fließt das Blut. Hab Pech. Zu langsam. Ich seh Das nix. dauert hier. Du Pisser. Himmel fordern! Wieso jetzt mein Leben da aufgegangen ist, das weiß ich nicht, aber ich benutze jetzt mal den. So, nochmal Verband. Alle Verbände bestätigen. Kann ich keinen Verband mehr. Ob du nun ein Pfarrer bist oder nicht, du kannst jedenfalls verdammt gut mit dem Schwert umgehen. Easy. Du auch. Aber worum zum Teufel ging es da? Anscheinend hatten deine Freunde recht. Von Bergos Spione sind in unseren Reihen. Istvan Toss und sein Begleiter Erik. Erik? Wo ist Erik? Scheiße! Schnell zu den Gefangenen, bevor es zu spät ist! Hä? Hä? Was?
Ganz langsam. Moment, ganz langsam. Nochmal, wieso ist der Erik ist quasi ein Doppelagent, verstehe das richtig? Wieso bringt der Erik dann uns als Pfarrer, und er weiß ganz genau, dass wir was kennen, da hin? Das ist jetzt ein bisschen verwirrend, aber warten wir mal. Ich hoffe nur, dass Hanusch auch das Lösegeld für euch bezahlen kann. Und was dich angeht, tja, da fällt mir schon noch was ein. Aber... Jetzt hab ich gemeint, der Kämmerer. Jetzt kommt der Pfarrer rein und sich gefreut, das ist jetzt zuvor. Wer ist das? Du! Toss! Du Schwein! Sei froh, dass ich hier eingesperrt bin, du verräterischer Arsch! Was glaubst du eigentlich, wer du bist? Hüte gefälligst deine Zunge! Wo hast du mein Jamie Schwert? Foxx. Wer ist dieser Wahnsinnige? Du wirst doch nicht etwa diesem Kerl glauben! Sagt der in Wahrheit Sigismund dient! Genug! Wovon spricht er da? Du kennst wohl deine eigenen Männer schlecht. Das ist einer von Sigismunds Männern. Wir hatten bereits die Ehre. Das sind erbärmliche Lügen, um dem Strick zu entgehen. Deswegen wolltest du so unbedingt den Kampf vermeiden. Wir haben die Burg verteidigt, so wie du es wolltest. Ich muss... Wirf ihn in die Zelle zu Nebak. Ich wette, ihr beide werdet euch blendend verstehen. Du machst einen gefährlichen Fehler! Das werden wir noch sehen. Žižka, jemand ist am Tor. Und da kommen wir jetzt als Pfarrer. Scheiße. Dich kümmere ich mich später. Der Ischka, der Toth, der Typ, den sollte er da mit der Kasperlmütze, ist der uns im ersten Teil das Schwert gestohlen hat. Und der eigentliche Böse, hat der nicht auch unsere Eltern umgebracht? Jetzt gibt's einen Stress. Du bist doch gerade wie tot! Jetzt bist du geliefert. Du wirst für deine Taten bezahlen. Warum denkst du das? Das kleine Missverständnis mit dem Hauptmann wird sich auf die eine oder die andere Weise bald klären. Es ist wirklich interessant, dass wir uns wieder begegnen, während ich tue, was ich am besten kann. Das ist wohl Schicksal. Über uns wacht derselbe gute Geist. Ein Hurensohn. Du Hundsfott! Wie kannst du noch Witze reißen, nach allem, was du in der Festung getan hast? Nenn mir nur einen Grund, warum ich dich nicht auf der Stelle erwürgen sollte. Deinen Retter zu erwürgen wäre ein großer Fehler, Herr Jaromir. Ein sehr großer. Vermutlich sogar eine Todsünde. Retter? Wovon redest du da? Was glaubst du, warum du noch am Leben bist? Dank mir. Ich habe Žižka überredet, dich leben zu lassen. Hör nicht auf ihn. Er ist ein Lügner und ein Verräter an unserem Land. Und ein treuer Diener König Sigismunds und unseres Herrn Otto von Bergo. Genau wie du, Herr. Oder irre ich mich? Otto von Bergo? Genau. Die beiden unterstützen hingegen den trunkenen Nichtsnutz Wenzel. Genau wie der Bastard Žižka. Warum hilfst du ihnen dann? Das war ein Befehl von Herrn Otto. Was? Ein Befehl? Ich sollte Žižkas Vertrauen erlangen und seine heimtückischen Raubzüge beenden. Leider war es viel schwieriger als erwartet, rechtzeitig von hier zu entkommen und Herrn Bergo zu warnen. Und deshalb sitze ich jetzt in diesem Kerker. Ohne mich wärst du schon längst tot. Vertrau mir, Herr. Wo ist mein Schwert? Meininger Merci dir. Hab schon ein bisschen vorgespielt, heute wird's wild. Schluss, was habe ich am Anfang gesagt? Schluss! Wo ist mein Merci dir. Schwert? Schluss Dein damit. Schwert? Flea Frankie, merci dir. Immer noch nicht los? Gibt's Das halt ist doch Ruhe. nur ein Stück Jetzt mal kurz ernsthaft. Ich hab's doch am Anfang ausdrücklich. Gebt's halt bitte einfach Ruhe. Dein Vater hat sich selbst übertroffen, das gebe ich zu. Wunderschöne Arbeit. Seine letzte. Dir wird die Freude schon noch vergehen, wenn ich dich damit ausweide. Ich bin mir nicht sicher, ob du je die Gelegenheit dazu bekommst. Wenn jemand von uns eine Aussicht darauf hat, hier lebend rauszukommen, dann bist das sicher nicht du. Und wie willst du hier rauskommen? Und wie willst du hier rauskommen? Tatsächlich habe ich bessere Aussichten als ihr beide. Auf mein Lösegeld zu warten, ist nur der letzte Ausweg. Wer würde für dich schon Lösegeld zahlen? Verrat es nicht weiter, aber wie wär's mit dem, der mich hierher geschickt hat?
Und er ist in der Nähe, anders als Hanusch, der am anderen Ende des Landes ist. Ja, dann wird der König Sigismund selber irgendwo da sein, nehme ich mal an. Ach ja, Leute wie Žižka wissen, dass Groschen mehr wert sind als Rache. Eine Söldnerbande kann man nicht mit Gefühlen bezahlen. Und angesichts der Umstände wird Žižka sicherlich nicht lange bleiben wollen. Und ich glaube kaum, dass er wartet, bis ein Bote aus Ratai euer Lösegeld bringt. So oder so habt ihr keinen Nutzen für ihn. Keiner von euch. Und dann komme ich ins Spiel. Hast du Angst? Ich räche mich. Der Galgen, an dem ich hängen werde, wurde noch nicht gebaut, mein Freund. Viel wahrscheinlicher ist, dass er dich in Stücke reißen wird. Und ich werde ihm gern dabei helfen. Der hat ein Schwert im Kreuz, oder? Seit wann rekrutieren wir bitte ratzig Soldaten, Erik? Na los, hast du verlernt zu sprechen? Ich glaube, dass er das Ist das unser Schwert? Schwein! Bete lieber, dass dein Vater ein fettes Lösegeld bezahlt. Ist das das Verreck in der Hölle! Erik, wir wollten gerade ein paar Bäuche aufschlitzen. Dafür haben wir keine Zeit. Dafür ist doch immer Zeit. Nein, wir müssen sofort fliehen. Wenn wir uns wiedersehen, bringe ich es zu Ende. Scheiße, was war das denn jetzt? Ja, das ist die Marke! Das war ein kurzer Flashback zum ersten Teil übrigens. Jetzt hocken wir heute schon wieder im Kerker drin. Wer kommt? Der Pfarrer. Bitte lass den Pfarrer sein. Ja! Oh Mann, gelobt sei Jesus Christus. Darf ich bitten? Das ist Godwin. Ich dachte schon, ich würde eure Leichen nach Hause bringen. Nicht mal einen Brief könnt ihr überbringen. Ja, ja. Die Arschlöcher werde ich schon noch erwischen. Wolfric über Merci dir. Sie reiten nach Trotzki. Ihr hattet recht. Du hättest uns einfach vertrauen müssen. Euch vertrauen? Wo ihr doch mit von Bergos Armee hier ankamt? Tut mir leid, aber das sieht mein Auge anders. Vielleicht wären wir gar nicht mit einer Armee gekommen, wenn ihr uns nicht hättet töten wollen und euch mit Istvan zusammengetan hättet. Da könnte vielleicht etwas dran sein. Wir hatten wohl einen schlechten Start. Aber wir haben uns offenbar recht viel zu erzählen. Wahre Worte. Ich muss zugeben, ich verliere hier ein wenig den Überblick. Ja, geht mir ähnlich. So ein der bisschen. Einzige. Ja. Fangen wir mit dir an, Hauptmann. Lass uns aufklären. Du kennst uns alle, aber wir wissen überhaupt nichts über dich. Ich bin Jan von Saluji, auch Žižka genannt. Dieser Tage stehe ich im Dienste Jan Sokols von Lamberg und Markgraf Prokops von Luxemburg. Prokop? Jobst von Luxemburgs Bruder? Was für ein Zufall. Wir sind auf Jobsts Veranlassung hier. Tja, Herr Hans, das Problem ist, dass Prokop momentan in Pressburg in Sigismunds Gefängnis sitzt. Und zwar wegen Jobsts Verrat, was uns nicht gerade zu Verbündeten macht. Jobst steht auf unserer Seite, wir wissen, was Jobst für einer ist. Ich habe absolut keine Ahnung, wer ein Jobst ist! Kommt der wieder im ersten Teil vor? Falls ja... Wir wissen um seine Vergangenheit. Aber er hat wohl seine Meinung geändert und steht auf König Wenzels Seite. Schließlich sind wir hier, um von Bergo und die Herrenvereinigung zu überreden, sich gegen Sigismund zu wenden. Jobst kann sehr überzeugend sein. Und dann steckt ganz plötzlich sein Dolch in deinem Rücken. Ich habe schon so oft gesehen, wie er sich dreht und windet, dass ich ihm kein Wort mehr glaube. Wie dem auch sei.
Was du sagst, bedeutet, dass wir hier und jetzt tatsächlich auf derselben Seite stehen. Das ist der Grund, warum er auf dem Aber Cover ich von wüsste drauf ist. gern, wie es sein kann, dass diese beiden Jungs den Feind unterstützt haben, statt den Brief zu überbringen. Herr Salzkreis, geht mir ähnlich. Jetzt pass mir Obacht. Salzkreis schreibt Folgendes. Bei dem Namensalat steigt mein Hirn aus. Und mir geht's zwar, um ehrlich zu sein, ähnlich. Sag ich dir, was es ist. Habe ich schon ein paar Mal gesagt, dass ich Probleme mit Namen habe. Wer sind die alle? Was genau ist jetzt da eigentlich passiert, außer dass man Toth wieder sehen, der immer noch unser Schwert hat, der Hurensohn? Offensichtlich steht hinter denen Frau Salzkreis. Danke. Da musst du, ja, das. Dann sage ich, gewohnt ich daran, dass ich die nächsten 1,5 Jahre ungefähr brauche, bis ich sage, die Frau Salzkreis. Der Namenssalat ist mir auch zu viel. Für mich sind es alle böhmische Dörfer, sprengen. Wir hatten einen gemeinsamen Feind. Von Berger hat uns da mit reingezogen. Ja, das stimmt so nicht so hundertprozentig. Das passt auch. Der Berghoff, das ist der alte Sack, mit dem wir mir die ganzen Leute auf der Hochzeitssemin und so weiter alle umgebracht haben, dem wir mir die Nachricht bringen wollten, hey, der wir uns zusammenkommen auf den König Wenzel seine Seite. Ja, so viel noch dazu. Offensichtlich ist der Herr Berghoff aber überhaupt nicht daran interessiert und weiß ganz genau, was wir mir haben wollen. Verstehe ich das richtig? Und ist natürlich auf den Herrn Sigismund seiner Seite. Und alles, was der Herr Sigismund will, ist, einen Herrn Wenzel auszuradieren und alle verschwinden zu lassen und das Land zu übernehmen. Okay? Das ist mal so, so weit sind wir. So. Wir, der Hans und ich und der Gutwin kehren wir ja zusammen. Wir haben die Nachricht überbracht, so, hey, der wir uns zusammen, und dann ist ja die ganze Scheiße passiert, so weit, wie wir bis jetzt gespielt haben. Aber was tut der Sischka da? Was hat der welche Rolle spielt der Sischka? Der ist doch da nicht zur Gaude, in diese Burg da reingegangen, hat alle umgebracht und hat unsere Leute alle umgebracht, an Berghoff seine. Hast du einen Semin killt oder einen Käufer? Einen Semin haben wir umgebracht. Der Tippi da schreibt, einfach weiterspielen, wird schon noch etwas klarer. Ja, gut. Wir hatten einen gemeinsamen Feind. Das, glaube ich, trifft am Ehren zu. Und ob er uns da mit hineingezogen hat, da war ich mir jetzt nicht so hundertprozentig sicher. Wie? Wir hatten einen gemeinsamen Feind, deswegen. Als wir eintrafen, wurden wir direkt von Žižka und seinen Männern angegriffen. Sie haben unsere Männer getötet, unsere Botschaft mitgenommen und obendrein hatten sie Istvan dabei. Und tatsächlich hat Istvan die ganze Zeit für von Bergo gearbeitet. Woher hast du diesen Hundsfott bloß, Žižka? Als ich herkam, habe ich eine Bande zusammengestellt. Da tauchte er mit Erik und ein paar anderen auf. Du hast ihn rekrutiert? Einfach so? Das ist genau, was ich nicht verstehe. Wer meiner Art von Arbeit nachgeht, hat nicht die Besten zur Auswahl, sondern die Schlimmsten. Und er ist ein begabter Mann. Er war so gut, dass ich seinen Verrat nicht mal bemerkte. Da müssen wir jetzt ein paar Fragen stellen, weil sonst kommen wir nicht mehr mit. Was genau ist an Žižka seine Aufgabe eigentlich? Er hat uns ja da auch an dem See überfallen und alle von uns umgebracht. Außer an Hans und mich, wir haben abgehauen, wir waren knockert. Wenn du wirklich in Sokols Dienst stehst, wie du sagst, was genau tust du dann für ihn? Einen Krieg führen, wie du sicherlich bemerkt hast. Es verläuft ein schmaler Grat zwischen Kriegsführung und Plündern. Der Krieg nimmt viele Formen an, was einem Mann mit deiner Erfahrung sicher bewusst ist. Wir geben gemeinsam mit Sokol unser Bestes, da König Wenzel und Prokop eingesperrt sind und der tschechische Adel nutzlos ist. Wir machen den Verrätern, die mit Sigismund ins Bett springen, das Leben schwer. Und Otto von Bergo ist der schlimmste Verräter von allen. Also ist der Berghoff ein Hurensohn und weiß ganz genau, wer wir mir sind und was wir mir wollen. Und hat uns quasi dazu benutzt, was wir da haben. Und er ist sowas wie ein Rebell, verstehe ich das richtig? Er ist sowas wie ein unabhängiger Rebell auf Seiten König Wenzels, von uns, der einen Sigismund auf den Sack gemacht und einen Berghoff auf den Sack gemacht. Aber der Ischkopf, der Hurensohn, hat sich bei ihm eingeschlichen und ihn dazu gebracht, dass er eigentlich tut, was der Herr Berghoff von Sigismund will, ohne das. Es ist gespannt. Wo ist der Todessperren, wenn man mal einen braucht? Jetzt komm ich mit. Heilige Scheiße, wer hat sich in die Geschichte ausdenkt, sag mal.
Bruder, wer hat sich denn diese Geschichte ausgedacht? Meine sehr verehrten Damen und Herren, so sieht gutes Writing aus. Es ist zwar nicht ganz einfach, weil ich mir halt einfach schwer tue mit diesen ganzen Namen und so weiter, und da geht es offensichtlich vielen so, aber ich habe es verstanden, glaube ich. Warum habt ihr uns angegriffen? Ja, gehen wir mal die Fragen durch, dann wird schon einigermaßen klarer. Ich verstehe, dass du von Bergo schaden wolltest. Aber warum hast du uns angegriffen, verdammt nochmal? Wir haben gesehen, wie ihr euch mit seiner Garnison getroffen habt. Es schien gut zu laufen, also dachten wir, ihr gehört zu von Bergo. Du hast all meine Männer getötet. Das waren gute Jungs. Ja, ist aber Du nachvollziehbar. hast meine Männer getötet. Obwohl manche von ihnen eher böse Jungs waren. Krieg ist eine schmutzige Sache, Hauptmann. Was geschehen ist, ist geschehen. Und die Bürde tragen wir alle. Erklär das mal, Hafer. Deine Männer wollten Frauen vergewaltigen. Das stimmt leider. Kennst du Jetzt wird's interessant. Kennst du Katharina? Wen? Die vom See, für die du deinen eigenen Mann getötet hast. Nein. Du hast deinen eigenen Mann für eine Frau getötet, die du gar nicht kennst? Sieht ganz danach aus. Seitdem hat niemand mehr etwas in dieser Art versucht. Also kam die Botschaft an. Offensichtlich ist er Sischka eigentlich ein Guter. Ist er bloß von innen heraus verraten worden, weil sie ihm der Tosk angeschlossen hat. Und der hat ihn dann wahrscheinlich in die Richtung gebracht, zu tun, was sie getan haben. Deine Männer wollten Frauen vergewaltigen. Ja, Krieg ist eine schmutzige Sache. Männer töten einander. Das verstehe ich. Aber deine Männer wollten unschuldige Frauen schänden. Damals am See. Niemand hat irgendwen geschändet. Darauf habe ich persönlich geachtet. Stimmt, ich erinnere mich. Du hast einen deiner Männer getötet. Wie gesagt, Männer wie ich arbeiten nicht mit den Besten, sondern mit den Schlimmsten. Manchmal ist es schwer, sie zu zügeln, aber ich gebe mein Bestes. Wie du selbst gesehen hast. 66, halbes Sepp, März, 10 ist 2 und du weißt es. Haut dritt, zwar später heute, aber jetzt dabei. Du hast unfassbar, du hast gerade eine Story-Auflösung versammelt, die seinesgleichen sucht. Und ich kann absolut verstehen, wie man selber nicht spielt und nur zuschaut und vielleicht nicht alles gesehen hat, dass man gerade nicht so hundertprozentig mitkommt. Was ist denn jetzt wieder? Eder Sepp! Mit der Tröte um den Anus kreisen. Aber die Tobi, Kuss auf die Nussmesse für die Mitgliedschaft ab in den Chat, habe die Tobi. So, nochmal. Ich weiß nicht, wie ich das jetzt zusammenfassen soll für alle, die zuschauen. Ich glaube, ich habe es schon verstanden. Das Wichtigste zum Wissen ist eigentlich, es gibt 2 Könige. König A, König Wenzel. König B, König Sigismund. Wir sind auf der Seite vom König Wenzel. Ja? König Wenzel, ob der jetzt, glaube ich, eingesperrt ist oder nicht, glaube ich, tut gerade nichts zur Sache. Aber egal. So, Sigismund, böser König. Sigismund möchte Herrn Wenzel natürlich weiterhaben. Ja? Sigismund kommt, hey, Wenzel, geh weg, deine Ländereien haben jetzt meine. König Sigismund hat übrigens auch Skalitz niedergebrannt, was ein Heinrich seine Heimatstadt ist. Heinrich von Skalitz. Warum? Skalitz heißt, glaube ich, übrigens auch Silber-Skalitz, weil es da nun mal Silbervorkommen gibt, weil er erstens die finanziellen Geschichten für den König Wenzel und seine Kriegereien unterbinden wollte und dass er sich das halt selber einschiebt. Ist egal, das ist einmal so Ausgangslage Nummer 1. So. Nun, folgender Plan. Beginn des Spiels haben wir gesehen im ersten Stream. Wir reiten umeinander, alle in Gelb. Ja, das sind einfach offensichtlich die Farben vom König Wenzel oder von uns überhaupt. Reiten wir in Richtung zum Otto von Berghoff. Ja, das ist, nennen wir einmal Untertan vom Herrn Sigismund, vom bösen König. Wir wollten mit dem schmatzen, wir wollten ihm eine Nachricht überbringen, so von wegen, hey, mir fühlt mir das nicht gut auf gut Deutsch gesagt, tu die mit uns zusammen, kämpfen wir miteinander gegen Herrn Sigismund, weil das ist ein ganzer Beser und ein Verräter und ist so einfach ein Arschloch. Was ist da passiert? Bevor das passiert ist, sind wir überfallen worden. Ja, das ist eigentlich die erste Lostretung des Plots, wenn man so will. Wir wären an dem See, wir haben durch den Baden gegangen und so. Und im Hintergrund sind wir überfallen worden und alle unsere Leute sind umgebracht worden, außer mir. Ja, unsere Ausrüstung ist weg, wir haben knockert im Prinzip und alle sind fort. Das war der Sischka, der da jetzt vor uns steht und seine Bande. Wichtig ist, ganz früh bei Schluss jetzt mit Rum und Neiten, ich muss jetzt was erklären.
Ich versuche es jetzt so kurz zu machen, aber es geht nicht kurz, weil es eigentlich eine recht komplexe Story ist und das ist sehr selten in Spielen heutzutage. So, weit, so gut. Wir haben einen Knockert, wir haben einen Pudel Knockert. Scheiße, wir wollen aber in Richtung zum Otto von Berghoff. Wir müssen da rein, wir haben eine Nachricht zu überbringen. Wir gehen da hin zum Otto von Berghoff und sagen wir, hey, ich bin der Hans von Birkstein und ich bin der Heinrich und sie denken sich so, ja, du kannst mir Pfeifer zeigen, wenn der Tag lang ist und werfen uns mit Scheiße ab. Dann war der erste Teil, den wir mir so gemacht haben im Spiel, fuck, wir müssen irgendwie in diese Burg hinein und mit dem Herrn Otto von Berghoff schmatzen. Beziehungsweise mit dem Hauptmann, den wir mir bei dem ersten Treffen, ganz am Anfang, das ist das erste, was im Spiel passiert, wo die gelben Reiter, wir alle und die roten Reiter alle, das erste Mal aufeinandertreffen. Und da ist der Hauptmann Thomas. Der wird auch überfallen. Von ihm da, vom Sischka. Werden auch alle umgebracht. Außer der Hauptmann Thomas. Der lebt noch schwer verletzt. Und das ist jetzt nicht mehr so lange her, da waren die meisten wahrscheinlich dabei. Dann hat man uns in den Kerker hineingeworfen, also wir haben uns auf die Hochzeit geschlichen, bla bla bla, weil wir nur so da reinkommen. Dann haben wir Schlägerei angefangen, dann sind wir beim Otto von Berghoff in den Kerker geworfen worden. Da haben wir uns dann rausgeprügelt, haben wir den Thomas wieder fit gemacht, weil der Thomas bezeugen kann, wer wir sind. Okay? So weit, so gut. Jetzt scheißt du nicht drauf und bringt's mir nicht durcheinander. Kruzifix nochmal. So weit, so gut. Wo haben wir jetzt? Haben wir schon so weit hier vorne verloren. Schluss jetzt, Kruzifix, Maul halten. So. Dann, Otto von Berghoff kriegt Spitz, dass sie da, Sischka etc., diese Garnison übernommen haben. Jetzt macht hinten noch ja so viel Sinn. Die Frage ist nun, warum tut der Sischka das? Wenn er eigentlich auf unserer Seite ist. Ja, noch Haufen Meter zum Moorheim. Ja, Herr Bördeleit, das wird uns aber leider nicht helfen, wenn keiner die Story versteht, dann kann ich mir einen Cliffhanger in den Arsch schieben. Problem an der Sischka-Gruppe. Sischka-Gruppe wurde unterwandert vom Toth, der eigentlich zum Otto von Berghoff gehört und eigentlich damit zum Sigismund und damit eigentlich ein Beser ist. Sehe ich das richtig, dass die eine eigene Leitung braucht haben? Wolltest du von Berghoff töten? Frongmann. Und da sind wir jetzt gerade. Genau da, an dieser Stelle, sind wir jetzt gerade, wo wir rausfinden, wer er ist, warum er tut, was er tut. Er wurde unterwandert und ich glaube, der Herr von, ich glaube das wissen wir jetzt noch nicht, ich glaube, der Otto von Berghoff wusste von Anfang an, wer wir sind. Ich glaube, das ist einigermaßen akkurat zusammengefasst. Ich glaube, das war jetzt auch einmal kurz nötig, damit ich auch selber kapiere, was zur Hölle passiert da eigentlich gerade. So. Wolltest du von Berghoff töten? Manchmal ist es schwer, sie zu zügeln, aber ich gebe mein Bestes, wie du selbst gesehen hast. Wolltest du von Berghoff töten? Wolltest du von Bergo töten? Aber sicher doch. Und wie du ja weißt, hatten wir beinahe Erfolg. Aber wir haben ihm das Leben zur Hölle gemacht. Haben dafür gesorgt, dass er so viele Männer und Groschen verliert, dass er Sigismund nicht mehr unterstützen kann. Das hat ihn getroffen, glaub mir. Also habt ihr das Gleiche getan, das Toss im Namen Sigismunds in Sasau getan hat? Oder im Namen von Bergus? Ich schätze schon. So wie ich das verstanden habe, hat er auch selbst dem Feind zugesetzt, aber er ist nicht weiter darauf eingegangen. Jetzt weiß ich auch warum. Zugesetzt? Nichts für ungut, aber verglichen mit ihm bist du ein Anfänger. Istvan hat Tallenberg eingenommen. Er hat eine Streitmacht versammelt und fast Kontrolle über die ganze Region erlangt. Die ganze Gegend musste sich zusammentun, um diesem Unheil ein Ende zu bereiten. Und, hat's geklappt? Das will ich meinen. Na also, diese ganze Region hat sich gegen mich verschworen. Und konnten sie mich aufhalten? Ach. Und wer war noch gleich dieser Anfänger? Warum gehörte Istvan zu deiner Bande? Istvan ist gleich dieser Istvan Toth, der mit der Kasperlmützen, der jetzt vorher gerade abgehauen ist. Der seine Gruppen unterwandert hat und im Namen von Otto von Berghoff gehandelt hat und wahrscheinlich seine, nennen Sie es einmal mal, seine Rebellenbande da in die falsche Richtung gelenkt hat, wo er eigentlich gar nicht hin wollte. Warum hat sich Istvan euch angeschlossen, wenn er auf Sigismunds Seite steht? Gute Frage. Entweder brauchte er einfach nur Groschen und ist der erstbesten Bande beigetreten und hatte sich dann, als er herausgefunden hat, wer ich bin, anders überlegt und seinen Verrat geplant? Oder er war schon von Anfang an Sigismunds Spion. Alles ist möglich.
Also wissen wir das noch nicht so hundertprozentig. Warum hat Istvan von Berghoff nicht gewarnt? Das wissen wir ja nicht, oder? Ob er das tut oder nicht. Warum hat Istvan den Überfall auf von Bergo zugelassen, statt ihm zu sagen, dass du in Neberkov bist? Wenn er auf seiner Seite steht. Das ist kein großes Rätsel. Alles ist so schnell passiert, dass er gar nichts tun konnte. Außerdem habe ich vor der Schlacht niemanden aus der Festung herausgelassen. Und zwar aus genau diesem Grund, damit uns nicht irgendein Trottel verrät. Aber ja, er wollte den Kampf vermeiden. Er hat versucht, ihn mir auszureden. Und jetzt wissen wir auch warum. Ja, Wo ja, wir ja. gerade von Istvan sprechen. Ihr habt eine gemeinsame Vorgeschichte. Liege ich da richtig? Das ist keine schöne Geschichte, ich will nicht darüber sprechen, aber eigentlich sollten wir es uns anhören. Wenn wir uns schon gerade die Mühe machen, die Geschichte so genau zu verfolgen, wie wir können, ich hoffe, dass er ein bisschen was erzählt, warum wir so ein Problem mit dem Istvan haben. Vor allem, ich meine, der erste Teil ist 7 Jahre her, ja, das weiß ich auch nicht mehr so genau. Ich habe nicht mehr gewusst, dass er Istvan geheißen hat. Das ist keine schöne Vorgeschichte. Wie Herr Karpon gesagt hat, Istvan hat die ganze Region Sasau verwüstet. Er hat Talmberg eingenommen, meinen Vater eingekerkert und sein Schwert gestohlen. Und sein Kommandant Marquardt hat meine Mutter und meinen Stiefvater getötet, während sie unser Dorf auslöschten. Das ist viel Vorgeschichte. Da hat schon noch ein wenig genauer gehen. Ich habe zum Beispiel auch nimmer gewusst, dass der Schmied, ja, und sein Mutter, die da umgebracht werden im ersten Teil, ist gar nicht sein Vater, sondern das ist sein Stiefvater. Wir haben einen Bastard sozusagen. Unser richtiger Vater ist der Herr von, jetzt hätte ich fast gesagt, Laschek. Nein, Laschek, wie heißt der? Fuck, ich habe den Namen vergessen. Scheiße, wie heißt der denn? Da kann ich da nicht nachschauen, gell? Ist der Ratzek unser Vater oder der mit L? Der Ratzek ist der Vater. Okay. Das ist einer der zwei, wo wir kurz einmal im letzten Stream, vorletzten Stream, glaube ich, eine Cutscene gesehen haben, wo der Pfarrer aus dem Zimmer rauskommt, knockert. Ja, und dann kommen die zwei und einer davon ist der Ratzig und der andere ist der Herr von Laschek? Nein, er heißt nicht Laschek. Ihr wisst schon, wen ich meine. Woher wusstet ihr von der Schlucht? Gute Frage, woher haben die gewusst, dass wir kommen? Die Quamper, die Glatzen ist nicht vorne. Der Hanusch von Leipa, so heißt er, der Hanusch. Ich habe eigentlich nach dem Wort Hanusch und Leipa gesucht, richtig. Diese beiden, und das ist eigentlich unser Vater. Wie habt ihr es geschafft, die Falle so schnell vorzubereiten? Wir haben erst am Vorabend davon erfahren. Ich habe da meine Quellen. Komm schon. Nach allem, was passiert ist, kannst du uns doch vertrauen, oder? Lass mich dir einen Rat geben, Herr Karpon. Vertraue niemandem. Da ich jetzt gerade auch nicht. Was machst du hier, Godwin? Gut, du heißt aber jetzt Goodwin übrigens. Wieso hat sich Semin euch angeschlossen? Jetzt überlegen, was hat denn da der Semin mit der ganzen Scheiße zum tun? Ach, der Semin war auf seiner Seite. Deswegen haben wir mir die alle so an die kaltblütigen Morde im letzten Stream, kann sich jeder noch erinnern. Ja, wo es die Leute in dem Hochzeitsgeschlechterl in Semin halt der Suffer haben, die Tussi Kehle aufgeschlitzt, vom Balkon abgeworfen und so weiter. Deswegen haben sie einen Semin umgebracht, alle, flächendeckend. Wieso hat sich Semin euch angeschlossen? Von Bergo ist ein schlechter Herr, und ihr seid nicht die Einzigen, denen Sigismunds Treiben in Böhmen übel aufstößt. Verbündete, die ihn hassen, gibt es zuhauf. Das gilt auch für den Müller, auch wenn er noch andere Beweggründe hat. Der Müller ist ein guter. Was ist eigentlich mit Semin passiert? Nur leider sind sie alle tot. Von Bergo hat Verdacht geschöpft und seine Männer nach Semin geschickt. Und? Sie haben sie getötet. Jeden Einzelnen. Ja, genau. Das war diese Mordnacht. Und wir waren dabei. Wir haben ihnen dabei geholfen. Fuck off! Nun, da kann man nichts machen. Der Krieg ist die Hölle. Und? Manchmal weiß man gar nicht, was vor sich geht und wer der wahre Feind ist. Vollgas! Alter, wir einschießen die Geschichte, Mann! Ich weiß. Ihr dachtet, sie würden zu mir gehören und dass ich euch töten will. Macht euch keine Vorwürfe. Wir alle haben Schuld auf uns geladen. Aber vor allem Sigismund. Wenn er nicht gekommen wäre, um den König einzusperren, zu plündern und zu brandschatzen, wäre das alles nicht passiert. Das ist richtig. Amen. Was ich wirklich nicht verstehe, ist, wie du hierher gekommen bist, Godwin. Wär's dir anders lieber gewesen? Ganz sicher nicht. Du kamst gerade richtig. Wie ein Geschenk des Himmels. Ich habe den Verdacht, dass dich nicht der Himmel schickt,
sondern mein Vormund Hanusch, stimmt's? Er kam genau in dem Moment vorbei, Bernie, da als kämen wir der gleich Bischof dazu. mich aus meiner Gemeinde warf. Er meinte, du wärst schon verdächtig lange unterwegs und ich wusste nicht, wie es mit mir weitergeht. Also vereinbarten wir, dass ich nach dir suche. Ich gebe zu, das war klug. Finde ich auch. Ich hatte zwischendurch schon Angst, ich müsste euch in Seckenheim bringen. Und was machen wir jetzt? Hier können wir nicht bleiben. Wer weiß, welche Pläne diese Hunde gerade schmieden. Wir sollten aufbrechen. Von Bergo hat viele Männer verloren und das wird er nicht einfach hinnehmen. Die Kunde seiner Schmach wird sich verbreiten und dann eilt ihm die Herrenvereinigung zur Hilfe. Wo gehen wir hin? Das weiß ich noch nicht. Was ist mit diesem Jobst? Solltet ihr ihm eine Nachricht schicken? Er ist noch irgendwo in Brandenberg. Es wäre am besten, wenn wir alle nach Ratay zurückkehren würden. Möchtest du uns begleiten, Žižka? Klingt nach einem guten Plan. Siehst du? Oh, soll ich noch mal einen Blick auf dein Auge werfen? Eine offene Wunde kann man auf Reisen wirklich nicht gebrauchen. Kennst du dich etwa neben dem Schwertkampf, dem Saufen und dem Predigen auch noch mit Medizin aus? Ich kann mehr für einen Mann tun, als die letzte Ölung durchzuführen. Der Krieg ist ein guter Lehrmeister. Also schön. Du kannst dir fürs Erste den Verband ansehen. Der Gestank stört mich mehr als der Schmerz. Tut mir leid wegen deinem Auge. Du hast Glück, dass es dieses war. Es ist wohl verflucht. Ich hab's als Kind schon mal fast verloren. Und dann kommst du... Er kann ich ziemlich gut leiden aus irgendeinem Naja, Grund. selbst schuld, wenn ich dich herausfordere und meinen Helm ablege. Ich werde Befehle erteilen und dann zu euch in die Festung kommen. Herr Hans bringt euch hin. Es ist, als da man unseren verfickten Film anschauen. Kinder, es ist unfassbar wichtig, wer jetzt gerade mit der Geschichte nicht mitkommt, lasst zurücklaufen und hört euch meine Erklärung an. Ich glaube, die war relativ akkurat. Das ist sehr wichtig. Scheiße! Reißt euch zusammen. Sieht bestimmt nur halb so schlimm aus, wie es sich anfühlt. Es beginnt zu eitern. Ich muss die Wunde reinigen. Brother, Stell dir vor, du eiterst aus deinen kaputten Augen aus. Halt dein Maul. Bringen wir es hinter uns. Trinkt er den jetzt so? Oh no. Na. Du fährst ihm jetzt doch nicht mit irgendeinem klirrenden Eisen drum oder so. Kurva! Jesus Christ. Wird er überleben? Mit Gottes Hilfe. Das war nicht meine Frage. Die Wunde ist nicht tief. Solange sie nicht eitert, wird das schon wieder. Also, wird er nicht erblinden? Er wird das Auge nicht verlieren. Er braucht nur eine ordentliche Mütze Schlaf. Das brauchen wir alle. Wir brechen am frühen Morgen auf, ehe von Bergo kommt und uns rauswirft. Können wir irgendwie helfen? Ja, geh ins Bett und lass das Kämpfen endlich sein. Was? Und Finger weg von unserer Clara. Verstanden? Ist die alle, die ich buddert hab? Wenn du dich nützlich machen möchtest, kannst du Wüterich beim Beladen des Karrens helfen. Ich glaube, ich weiß, wo wir am dringendsten gebraucht Wüterich. werden. Ich brauche deine Unterstützung. Lass mich da raus. Ich sehe noch immer Sterne von dem Schlag auf meinen Kopf. Ich helfe gern. Was kann ich tun? Wir sollten ein paar Worte für jene sprechen, auch wenn sie die Worte nicht mehr hören. Und ihre Gräber schaufeln. Das war ein verdammt langer Tag. Wir haben uns jetzt eine Dreiviertelstunde lang Cutscenes und Geschichte angehört und es war keine Sekunde langweilig. Ich hoffe, dass jeder folgen kann. Das ist wirklich wichtig, damit es weiterhin Spaß macht. Gott sei Dank, dass ich mich da jetzt eingewurstelt habe, dass ich einigermaßen verstehe, was da los ist. Ist nämlich wirklich nicht ganz unkompliziert, Zeit, jene aber... aufzusuchen, die nicht so viel Glück haben. Verzeihung. Was ist denn mit Immerhin ihm? Gibt's haben Zeit sie nun nicht noch? ewige Ruhe. Und müssen sich nicht für ein geringeres Übel Haben wir schon wieder Mhm. Ich habe gehört, wie du über die Tragödie in Semin gesprochen hast. War das auch die Entscheidung für das geringere von zwei Übeln? Über Semin zu Godwin. Es ist wahrlich ein Jammer, dass du nicht früher gekommen bist, Godwin. Wieso? Denkst du, dann wäre alles etwas anders verlaufen? Weiß nicht. Olda war zwar schuldig,
Doch es ist ein Unterschied, ob man jemanden umbringt oder nur bestraft. Gott hat uns die Macht der Bestrafung gegeben, doch mit unserem Gewissen müssen wir allein zurechtkommen. Wenn du nicht aufpasst, wirst du noch in all dem vergossenen Blut ersaufen. Nun, vielleicht haben all diese Probleme letztendlich auch ihr Gutes. Alles geschieht aus einem Grund. Letzten Endes haben wir Glück. Schließlich sind wir alle noch am Leben. Im Gegensatz zu anderen. Einige sind womöglich gar durch meine Hand gestorben. Ich verstehe. Aufpassen, das jetzt ist ihnen nun einerlei. Glaub mir, willst du ihrer und deiner Seele Frieden bringen, so tätest du gut daran, ihnen Gräber zu schaufeln. Muss ich jetzt Gräber schaufeln, oder was? Uns brennt schließlich noch eine Frage auf der Seele. Wieso hat von Bergo dich denn nicht persönlich zu dem Kampf begleitet? Das war ja offensichtlich, oder? Also im Nachhinein ist jetzt offensichtlich, warum der Berghoff nicht mitgekommen ist. Er hatte wichtigen Besuch erwartet. Ja, und das war dumm. Ich hörte nur, es sei jemand aus Prag gewesen. Das hilft doch. Wir sind da. Könntest du dich bitte um diese armen Geschöpfe kümmern? Müssen wir da die Eiger rum. So, welche Donations habe ich jetzt zu sehen? Weber Sepp, merci für 52 Monate, Grüße an die Resi. Resi habe ich die Ehre. Nikos, mein Dono ist noch ein bis Story-relevant. Dono übersehen, Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Dann donet's nicht rein, währenddessen wir gerade eine Geschichtsstunde haben. Du hast die Herrenvereinigung vergessen, da dazugehören der Otto und ein paar andere Burgherren, die arbeiten für den Sigismund. Das habe ich eigentlich gemeint, so mit die Untertanen von Sigismund. Darunter gehört der Otto. Ich habe bloß das Wort Herrenvereinigung vergessen. Ich weiß auch nicht so genau, was eine Herrenvereinigung ist. Vielleicht kann man das mal nachlesen. Löwensepp, gut zusammengefasst bis jetzt. Stirpner Skalice Silber Skalitz. Ich kann es nicht mehr lesen. Kurz auf die. So, Schluss jetzt. Schluss mit reintüdeln und überhaupt sowieso. Wir müssen jetzt grob schaufeln. Körper aufheben. Wo grommen die sie? Also da grommen die sie. Warte mal. Beginnen zu graben. Los geht's. Das ist halt so, was in jedem anderen Spiel da die jetzt hergehen und sagen, möchtest du mich jetzt verarschen, dann muss ich wieder grob irgendwo einen Knopf drücken. Es fügt einfach zum Spielerlebnis bei. Habe ich schon lange nicht mehr so in einem Spiel gefühlt. Weiß ich nicht, wie ich sagen soll. Das ist eigentlich so in jedem anderen Spiel war es ein belangloses Scheißquest. So, der Bernie hat noch was Interessantes geschrieben, auf was ich noch eingehen wollte. Jetzt pass auf. Wo hat er es denn geschrieben? Jetzt bei so was. Ganz was Wichtiges noch zu dieser ganzen Geschichte. Ich weiß nicht mehr, wo du das geschrieben hast, aber ich glaube, du hast geschrieben, den Semin-Typen. Deswegen auch diese Nachfragerei, so von wegen, fühlst du dich gar nicht schlecht, der hat sogar gefallen, die ganzen Leute umzubringen und die Folterei und was weiß ich was alles. Weißt du, was mich jetzt interessieren darf? Was zum Fick das passieren, wenn man sich zum Beispiel, wenn wir vom Bergauf nach Semin reiten und da alle umbringen, weil wir mir meinen zu dem Zeitpunkt, das sind lauter Arschlöcher und Verräter. Was passiert, wenn wir da drin anfangen, einen Bergauf und seine Leute umzubringen? Das darf mich interessieren, ob das geht. Wahrscheinlich geht's nicht, aber mich darf interessieren, ob das geht. Das war völlig geisteskrank. Das war völlig geisteskrank. Wir hätten wissen, was dann passiert. So, kann ich was? Ich hab nichts zum Essen. Doch, 2 Stückel Wolfsfleisch habe ich noch. Essen wir mal was. So, wir zusammen. Rüstung ist hin, Stinger der mir. Fix, Maria. Hanuta schreibt, doch, geht, habe ich gemacht. Oh mein Gott, nix sagen, was dann passiert. Das ist da jetzt den Wiederspielwert töten. Nein, ich mag's nicht wissen. Also ich mag's schon wissen, aber ich mag's selber herausfinden. Das werden wir im Stream nicht herausfinden, sag ich gleich schon. Aber, okay, warte mal. Okay, vielleicht müssen wir ihn doch noch mal nehmen. Gut, Alter, alles gut, alles gut. Solange wen es interessiert, ich glaube, es ist Zeit, dass man liegt da extra Schaufel parat. Ich glaube, es ist Zeit, dass wir einen Thread im Discord aufmachen. Das glaube ich, hätte man schon früher machen sollen. Da kann sich dann gern jeder über die Geschichte darin unterhalten. Wer dann da reinklickt und gespoilert wird, ist dann halt selber schuld. Also da kann ich dann auch keinem mehr helfen. Hansi! Du hast nicht genug Platz, was ist jetzt? Also, wieso gibt es denn nicht genug Platz? Jetzt. Bringen wir hin. Hansi, ein eitriges Auge ist nicht so assi als 3/4 des Jahr lang Eiter im Maul dank am Tumor.
Ja, ob's nicht schmeckst oder sägst, ich weiß nicht. Ich auf beides hätte ich keinen Bock. Ich glaube, ich habe das schon verstanden. Kannst du die ja alle in einen Grab schmeißen? Das werden wir ausprobieren. Das ist was, das werden wir ausprobieren. Ich probier's. Ja, legen wir mal noch einen dazu. Ja. Ist eigentlich überhaupt nicht zum Lachen, aber ist egal. Begraben. Nach Stunden mühsamer Arbeit. Schenke ihnen ewige Ruhe. Benedictus venit in nomine Lol, tatsächlich kann ich's. Jetzt bin ich gespannt, ob ich die Quest aufgehaxt habe, weil ich das dritte Grab ja leer ist, im Prinzip. So, sprich mit das Spiel checkt's schon, hin. Das Spiel checkt's tatsächlich. Herr Goodwin, Entschuldigung, sind wir hier fertig? Wo kann ich schlafen? Wie geht es Theresa von der Mühle? Die gute alte Rest, das ist unser Rede, Alter. Weißt du etwas über Theresa von der Rataia Mühle? Meinst du die nette Kleine, die dir in den Ruinen von Skalitz das Leben gerettet hat? Genau die. Wenn sie nicht aufgetaucht wäre, hätte Wicht mich getötet. Also, weißt du, wie es ihr geht? Wieso? Hast du ihr etwas zugesichert? Sie ist ein hübsches Mädchen. Sie ist ein hübsches Mädchen. Na, wie du bemerkt hast, ist sie ein nettes Mädchen. Und auch sehr hübsch. Ich würde sie gern wiedersehen, wenn wir nach Sasau zurückkehren. Seitdem du fortgegangen bist, habe ich keine Neuigkeiten von ihr gehört. Doch wenn sie dich mögen sollte, wird sie sicher auf dich warten. Sind wir hier, kurze Trivia-Zeit, wenn sich der Cyberfox schon die Mühe macht, dass er das wahrscheinlich außergoogelt. Cyberfox schreibt, Trivia. Was ist eine Herrenvereinigung? Eine Herrenvereinigung ist simpel eine Gruppe von Adligen, die sich zusammengeschlossen haben, um gemeinsame Interessen zu verfolgen und ihre Macht zu stärken. Also sowas wie eine Allianz. Also im Prinzip verschiedene Adelshäuser, die sich zusammen. Und der Begriff dafür ist einfach Herrenvereinigung. Okay. So habe ich sinngemäß bei meiner Erklärung der Geschichte auch gemeint. Ich habe bloß den Begriff Herrenvereinigung nicht gewusst. Sind wir hier fertig? Denkst du, wir haben genug für diese armen Seelen Wir haben getan, was nötig war. So viel dazu. Ich bin todmüde. Ach, du bist doch noch jung. So müde kannst du doch gar nicht sein. Ich hab was, das wird dein Blut in Wallung bringen. Ach, Godwin. Herr Facharzt, das kann ich doch nicht sagen. Das kam aus dem Nichts. Ich kann das nicht warten. Nein, kann's nicht. Wirst schon sehen, das bringt dich in Fahrt. Ich glaube, ich leg mich hin und warte einfach ab. Komm zum Festungsgraben, dort treffen wir uns. Was möchte denn jetzt wieder? Geht zum Graben, um mit Goodwin zu sprechen? Das ist optional. Ich muss schlafen, hast schon mal durchgeschaut. Kann ich offensichtlich nicht. Gut, gehen wir. Wir sollten uns auch mal waschen. Wir stinken wie... Oh, da könnte man aber auch... Nein, wir fangen mal... Nein! Das Einzige, was wir eventuell aufsuchen, ist ein Trog und dann gehen wir straight dahin, wo wir uns treffen, wo es weitergeht. Nein! Das ist mein Trog, du Arsch. Bitte! Irgendjemand arbeitet gerade daran, dass man dieses Spiel in VR spielen kann. Da geht mir aber eine immersive Sache geht mir ab. Gegenstände aus dem Inventar schmeißen können. Geht mir einfach ab. Und seit Indiana Jones da ich mir das in jedem Spiel sehr wünschen. So, jetzt müssen wir wahrscheinlich aber auch warten, bis der Herr Goodwin da mal irgendwann hochkommt. Haben wir irgendwie Hunger oder so? Nein. So, gehen wir da her. Wo müssen wir dann hin? Da her. Müssen wir jetzt schießen, oder was? Hey, nimm die Waffe runter. Und zwar sofort, oder wir zwei haben ein Problem. Okay, chill. Gut. Du siehst, hier muss niemand mit einer Waffe rumfuchteln. Alter, komm mir mal klar, ich hab bloß meinen Bogen angeschaut. Ja, ich bin schon da. Was macht ihr hier? Das wird dich interessieren. Unser Freund hier zeigt dir, wozu seine teuflische Apparatur so fähig ist. Das ist eine Pistole. Du wirst etwas erleben, das du dir nicht vorstellen kannst. Mit dieser Apparatur, wie du sie nennst, kannst du Ritter in Rüstung, Pferde und vieles mehr niederstrecken. Ich wurde bereits Zeuge ihrer Fähigkeiten. Mit einer solchen Waffe wurde heute Morgen der Kämmerer ermordet. Darüber sollten wir uns jetzt keine Gedanken machen, klar? Du hast die Gelegenheit, sie hautnah zu erleben. Und zwar zur Abwechslung mal als Schütze. Was stinkt hier so? Wahrscheinlich ist es Salpeter etc. Schießpulver. Was stinkt denn hier so? Schwarzpulver, Bruder. Auch Schießpulver genannt. Geil. Es mag stinken, ist dafür aber verdammt leicht entzündlich. Und ziemlich gefährlich, wenn man nicht damit umzugehen weiß.
Wie schießt man denn damit? Hast du mal mit einer geschossen, Godwin? Wie schießt man denn damit? Das ist im Grunde ganz einfach, wenn man vorsichtig ist. Nehmen wir die Kurzfassung, ich glaube, ich weiß, was kommt. Da ist vorne so ein Trichter dran, Schwarzpulver rein, Stopfer, Kugel ein, Ozenten, zielen. Na gut. Aber erklär mir nur das Wesentliche. Und so. Mit einer Pistole zu schießen ist nicht schwer. Sie hat vorne einen Lauf, der mit Schießpulver, einer Kugel und einem Pfropfen befüllt wird. Ist die Waffe in der Reihenfolge geladen, legst du sie unter die Schulter und zündest sie mit einem Docht an. Aber unterschätze ja nicht den Rückstoß. Er ist gewaltig, als würde man von einem Pferd getreten. Naja. Das klingt nicht übel, oder, Heinrich? Das werden wir sehen. Weißt du, was mir jeder denkt? Ich meine, das ist ja wahrscheinlich, hat es ja das wirklich gegeben. Hat es das wirklich gegeben? Das darf mich jetzt interessieren. Ich gehe mir schon davor aus. 1400 hat es mit Sicherheit schon Schießpulver gegeben. Ich frage mich, warum es dann nochmal so lang dauert hat, bis man auf die Idee gekommen ist, Patronen zum Entwickeln. Da darf mich jetzt die Zeitspanne interessieren. Von Kanonen, wo man mit Vorderlader stopft. Ich meine, das war ja im Ami-Bürgerkrieg, war ja das noch so mit so Vorderlader. Wo man dann, wo eine Tochter dann da reinschießt, das kennt man ja, wo in dem Krieg, ich weiß nicht, wann er war, ja, da müsste jetzt ein Scheiße sein, ich weiß nicht. Aber wir haben eine Lea ist da! Lea! Das war im Ami-Bürgerkrieg, war das noch so. Wann war der? Der ist auf alle Fälle nicht 400 Jahre her, glaube ich. Das war Lincoln-Zeit, glaube ich. Da hat es auch noch Vorderlader gegeben. Da hat es auch noch keine Patronen gegeben. Schon narrisch. Schon narrisch. Okay. Die Donnerbüchse. Die Donnerbüchse ist eine neue Waffe, die deine Gegner in Angst und Schrecken versetzen wird. Ihre langsame Ladegeschwindigkeit und Ungenauigkeit macht sie mit ihrem bloßen Zerstörungskraft wieder wett. Rüste Kugeln in deine Munitionsslot aus, um zu schießen. Halte rechts gedrückt, um die Pistole zu laden. Und hat man damals schon Pistole gesagt? Bei uns in Europa? Ja, haben wir schon wieder so weit, da hat mich alles interessieren. Halte rechte Maustaste gedrückt, um zu zielen. Mit linke Maustaste schießt du. Ja gut, so schwer kann es nicht sein. Hast du mal eine Chance? Üben wir ein wenig das Schießen. Das muss ich jetzt sehen. Üben wir ein wenig Schießen. Sei ja vorsichtig. Ich will dich nicht vom Boden aufsammeln müssen. Sieht aus, als wärst du noch in einem Stück. Also gibst du bestimmt den besten Lehrer ab. Das ist wahr. Bisher mussten mir erst 2 Finger wieder angenäht werden. Was? Aber keine Sorge, dein Anfängerglück wird dich schützen. Vielleicht wäre ein Gebet hilfreicher. Gute Idee. Oh, gnädiger Herr, sei gütig und bewahre uns davor, dass wir unsere eigenen Ärsche nicht in die Luft jagen. Amen. Dann lass uns mal anfangen. Wie gut. Was für eine dumme Scheiße. Lerne, wie man mit einer Handkanone schießt. Was jetzt? Pistole, Handkanone, was wollen Sie? Das kann die doch auch mit Sicherheit alles da noch. Da hätten wir jetzt einen Codex-Eintrag für den Herrn Sischka, den wir durchlesen könnten. Was haben wir da noch? Ereignisse, da ist nichts dazu gekommen. Soziales, Orte. Da hätten wir noch Neberkauf jetzt was zum Lesen. Also ja, man kann Chance finden. Ja, ein Handschussapparat. Zero cool, da gebe ich dir absolut recht, die deutsche Synchro ist absolut on point. So, jetzt lassen wir mich noch, wie lange dauert das? Großartig! Okay, es dauert wirklich ewig. So, und jetzt kann ich so zielen, oder? Wie zielen da? Es dauert wieder ewig, bis das Ding schießt. Oh ja, aber stark. Scheiße, jetzt habe ich wieder nicht runtergeschaut. Beim dritten Ladevorgang 3 müssen wir machen, ich glaube, es steht da. Moment, schießen wir auf das Ding. Der hat das so machen ungefähr. Daneben geschossen. Oh. Ja genau, Schwarzpulver rein, dann wird nachgestopft. Dann kommt Kugel. Verdammt, hab ich wieder geschlafen, oder was? Machen wir nochmal, so ungefähr. Hätte ich gesagt gehabt. Treffer! Mein Gott, diese Apparatur ist wirklich teuflisch. Das ist wirklich, das muss er. Du musst ihn mal in die. Strohsack! Was für ein Lärm! Und dieser Geruch erst! Verbrennt Schwarzpulver, wenn er in den Nosen steigt, das tut so richtig geil gut. Ja, die hat ordentlich Wumms, was? Was für eine Schweinerei!
Damit etwas zu treffen, käme einem Wunder gleich. Was für ein Wunder, dass wir noch beide Arme haben. Oh ja, einmal hat sie einem Kerl das Gesicht und seinen halben Körper weggefetzt. So ein präziser Schuss? Aus welcher Entfernung denn? Nichts dergleichen. Er war derjenige, der geschossen hat. Heilige Mutter Gottes. Okay. Du musst dir einmal vorstellen, du lebst in einer Zeit, du kennst nichts außer Schwerter. Schwerter, Dolche und so weiter. Und einen Pfeilbogen. Und dann kommt jemand mit so einem Ding, schießt auf jemanden und den reißt in 1000 Stückel. Was meinst du, was zum Ficken? Diese Waffe hat keine Zukunft. Ja? Genauso wie das Internet. Hast du schon mal vom Internet gehört, Heinrich? Das hat auch keine Zukunft. Das ist für uns alle Neuland. Eine ungeheuer gefährliche Waffe. Eine teuflisch gefährliche Waffe. Hab ich dir ja gesagt. Das ist die Waffe der Zukunft. Das will ich sehen. Kein Problem. Ich habe noch eine Donnerbüchse, für die Plechern keine Verwendung mehr hat. Möchtest du sie? Das ist definitiv nichts für mich. Ja, damit. Soll der Jungspund sie haben? Ja. Was? Im Ernst? Sicher Immer doch. noch. Was? Hier, nimm. Was? Allerdings habe ich nicht mehr viel Schießpulver. Du musst dir also selbst welches besorgen. Und wenn die Heiligen auf deiner Seite stehen, wird sie dich vielleicht nicht sofort umbringen. Vielen Dank. Mal sehen, was ich damit so anstellen kann. Also dann, danke für die Vorführung. Wir haben der gekriegt, Herren. 20 Wir haben Kugeln morgen und eine lange Reise eine vor Handkanone. uns. Ich hau mich mal aufs Ohr. Aufs Mach, was Öhrchen du gehauen. willst. Aber handle dir ja keinen Ärger ein. Verstanden? Geil. Okay. Das ist die Frage, mag ich das Ding benutzen? Das ist schon verfickt langsam, das Scheiß drum. Kann ich, na gut, ich kann es ausrüsten. Ne? Kugel. Wie kann ich das nehmen? Auf 3. Und wenn ich da jetzt, warte mal. Hobby Schwarzpulver als extra. Jetzt warte mal, gehen wir mal da her. Hobby Schwarzpulver als extra Item irgendwo. Sporenrädchen? Wieso habe ich das eigentlich nicht dran? Wieso habe ich keine Sporenrädchen? Weiß ich nicht. Egal. Habe ich da irgendwo Schwarzpulver? Nicht wirklich. Brauche ich dann Schwarzpulver überhaupt? Oder gelangt Kugel plus das Ding? Oder war ich bloß wieder blind? War ich blind? Nö. Wie viel wiegt die? 6 Kilo? Naja, die kann man schon mitnehmen. Vielleicht kann man es einmal brauchen. Du, vielleicht kann man es einmal brauchen. Was hast du ich sag? Geh in der Hütte zu Bett, versuche neue Verbündete zu finden, lade Vorräte auf den Wagen. Alles optional, scheiß auf optional, wir gehen mal straight zu F und schlafen mal einen Haum voll. Nein, ich glaube zum Kugelcraften braucht man noch ein Pulver. Ja gut, Hey, das kann natürlich. Heinrich. Was ist denn da jetzt? Komm hier wieder? rüber. Wo bist du denn? Um Gottes Willen. Ich bin gleich bei dir. Hier hat man eine herrliche Aussicht auf den Sonnenuntergang. Und gerade wünsche ich mir nichts sehnlicher als den Sonnenuntergang und das Ende dieses Scheißtages. Komm, lass uns plaudern. Kostet bloß Zeit ab. Wir kommen da oben. Kostet bloß Zeit ab! Keine Zeit für den Scheiß! Ist da die Mizi noch drin? Warte mal. Mizi? Hallo Mizi? Bist du da? Mizi! Hallo! Ja, bei der Mizi hätte ich schnell vorbeigeschaut, aber beim Heinrich, der möchte bloß wieder. Weißt du schon. Dubiose Sachen machen. Haben wir einen Trog irgendwo? Tu mir mal waschen. Da. Und immer schön lesen, was die Lea schreibt. Die Frau hat Ahnung. So, da kann ich schlafen, oder was? Ach, da drin ist mein Bett. Das muss mir etwas sagen. Mir etwas sagen. Ist das mein Bett? Schlafen und speichern. Das der mal. Das klingt mal so richtig vernünftig. Aber, oh. Das Drehs. Ach du Scheiße. Bernie, ich wollte es nicht sagen. Das ist nicht Drehs, das ist Mama. Hoppla, Entschuldigung. Auch früher hat man es nicht so genau genommen. Aber ihn haben wir umgebracht, den Glatzkopf weiß ich noch. Nicht! Mutter! Vater! Ich bin hier, mein Sohn. Und ich bin hier, um dich zu holen.
Versperrt das Tor, schnell! Beeilung! Schnappt euch alles, was ihr in die Finger bekommt! Steine an die Mauer! Ja, das war der Unterm Marquardt. Tor will ich alle Waffen! Clara, was passiert hier? Da war gleich über die Metz. Ich weiß, wie ihr nicht Depp ausschauen. Ihr nicht. Nikos, Schwarzpulver ist unendlich, du brauchst die Kanonen und Bleikugeln. Treffer ist schwer, aber wenn du triffst, dann ist One-Shot. Ah, ich verstehe. Merci dir. Merci Arrest übrigens. Ich hoffe, der Rest ist mir nicht beleidigt, dass ich besser war wegen dem Spoilern, aber einfach nichts sagen. Dankeschön. Was? Wir haben hier ein Problem, Was ist glaube hier ich. los? Ein unschönes Franz, merci dir. Das ist der Otto! Otto! Und wir hocken in so einer kleinen Pimmelburg drin aus Holzbalken. Wer sind die denn? Das ist doch der Otto, oder? Was wollen sie und wo kommen sie her? Dem Turmwappen nach würde ich vermuten, dass sie der Prager Miliz angehören. Wir haben einen Typen noch umgebracht im ersten! Von Aulitz. Guten Morgen, Hauptmann! Bitte entschuldige mein abruptes Aufbrechen gestern, ohne mich zu verabschieden. Was willst du? Herr Neback hätte gern seine Burg zurück. Und mein Lehnsherr, Herr Otto, will deinen Kopf. Und ich habe noch eine Rechnung offen mit diesem verdammten Mistkerl von Ratzig. Herr von Bergo! Seit wann verbündet der Kämmerer unseres Landes sich mit solchen Widerlingen? Seit sich Jobst und Wenzel entschieden haben, ein Bündnis mit Widerlingen wie dir einzugehen, Schischka. Du fetter Wichser. Herr Istvan Tos versteht sein Handwerk. Er brachte Wenzel in Verlegenheit, so wie du, König Sigismund. In Sasau hat er gute Arbeit geleistet. Und hier hätte er dann sich erinnere auch mich falsch, Entschuldigung. durchgesetzt. Wären da nicht Hanuschs Lausebengel gewesen. Dieser miese Giftzwerg stand die ganze Zeit in seinem Dienst. Du Aber verdammter ich verräter Wichser. gestehe, Hauptmann Schischka, du bereitest uns viel mehr Kopfzerbrechen, als wir jemals angenommen hätten. Doch zum Glück kreuzte mein Freund Marquardt zufällig meinen Weg und so werdet ihr euch nicht aus dieser Misere winden können. Der Henker wortet schon, Hauptmann. Doch wenn du vernünftig bist, dann verschonen wir deine Begleiter. Birko, ja, hat er. Gib auf! Gibt es hier vielleicht einen Fluchtweg? Selbst wenn es einen gäbe, würden wir nicht weit kommen. Nein, ich laufe nie wieder vor diesem Pisser davon. Ja, aber was der man gegen die? Die haben zu 80. Herr von Bergo! Herr Marquardt! Herr Neback! Und du! Ihr seid ein Haufen Verräter! Ihr könnt uns alle mal am Arsch lecken! Gott, bestrafst du mich so für meine Sünden? Ich liebe dieses Spiel so sehr. Tut mir leid, mein Freund. Deine Burg wird wahrscheinlich von Grund auf erneuert werden Genau, das wollte ich müssen. vorher noch sagen. Er ist der Herr Naback, der eigentliche Herr von der Burg. Du bist der allergrößte Verräter, Wichser von alle, du Arschloch. Du Dreckigs. Du bist der Erste, dem mit dem Dolch ein Reidel aufschneidet. Gott, mein bester Mann. Er ist wirklich der beste Mann. Er ist wirklich ein geiler Charakter. Super guter. Und der Neue taugt mir auch. Der Sischka taugt mir auch sehr. Soweit sein. Ja, das Warten ist am schlimmsten. Noch müssen wir nicht auf die Knie. Wenn wir durchhalten, werden sie verhandeln. Wir haben noch Hoffnung.
Zwar nicht viel, aber dennoch Hoffnung. Michael, kümmere dich um die Schützen. Der Turm darf nicht fallen. Keine Sorge, wir werden durchhalten. Gott sei mit euch, Männer. Ich besetze das Tor. Doch falls wir es stürmen sollten, brauchen wir Unterstützung. In Ordnung. Der Rest positioniert sich auf den Zinnen. Hör mich an, Herr, und tritt Ihrem heiligen Clemens heute mächtig in den Arsch. Also dann, an die Arbeit, meine Freunde. Die kommen noch. Das sind nicht wirklich Pfui, Alter. Und wir haben zu 10 das Gefühl. Mann! Schieß! Und wie die Schlacht ausgeht. Freunde der Sonne. Hör auf, du. Was? Spitzer! Wir wasen, wenn wir kurz einmal bieseln gingen, uns was zum Trinken holen, eine rauchen und dann nochmal weiterspielen. Ragebait. Gut erkannt, ja, Webio. Ich will bloß Reaktionen sehen. Der hat sich nicht alle. Die hat's nicht Hose gacken. Die hat's einmal nicht Hose gacken. Ah. Habt ihr heute schon mal auf den Like-Button draufgedrückt? Freunde der Sonne, wir haben hier eines der besten Story-Games, die ich jemals gesehen habe. So. Machen wir eine kurze Pause. Ich bin in ungefähr 5 Minuten wieder da. Was lassen wir dabei laufen? Lassen wir Werbung laufen. Weil, warum nicht? So, machen wir das hier. Weiß nicht, wo wir da waren. Machen wir so, drehen wir auf, machen wir so. So. Ist da irgendwas, was kein Menschen was angeht? Nö, eigentlich nicht. Machen wir so, machen wir so. Bin ich da irgendwo? Da bin ich irgendwo. Schönen guten Tag. Meine Damen und Herren, nicht gleich wieder alle davor laufen. Wir machen eine kurze Pause. Ungefähr 5 Minuten, dann bin ich wieder da. Holt euch was zum Trinken. Ich rauche schnell eine. Ich hol mir was zum Trinken. Und dann geht's natürlich weiter. Du glaubst aber selber nicht, dass ich jetzt wieder bis am Montag da sitze und warte, bis wie das weitergeht. Um es in Hans Capons Worten zu sagen, meine sehr verehrten Zuschauer und Leute, die dachten, wir hören jetzt auf und ich habe einen schönen Cliffhanger. Sie können mich am Arsch lecken! So, wir schauen uns, ich lasse einfach dabei ein Video laufen, ich bin in ungefähr 5 Minuten wieder da. Kuss auf die Nuss, bis gleich. Habe die Ehre, ich bin's, der Jäger. Eigentlich soll jetzt heute heißen, how schnell kann ein Jahr vergehen? Phase 1, ja, Ende. Aber es heißt, how to zeichnen. 2024. Ende des Jahres ist traditionell Zeit für ein Jahresmerch und dass ich meine eigenen Gichtbratzen übers Tablet schwing und selbst zeichnet. Sämtliche Vorkommnisse, Jokes und Besonderheiten vom ganzen Jahr selber in einem großen Wuselmotiv zusammenfassen und wie ich das mache und wie ich das zeichne, zeige ich dir in Phase 1. Grundkonzept. Ich versuche irgendwie, dass ich mich jetzt Jahr ein bisschen steigern und verbessern kann. Wenn ich mir aber die letzten Motive anschaue, dann habe ich wie jetzt Jahr am Anfang das Gefühl, die Spitze der Fahnenstange meiner zeichnerischen Fähigkeiten ist erreicht. Spoiler? Nein, ist nicht. Wenn ich mir einen Christian Sachen so anschaue im Vergleich zu meinen, dann soll ich das sowieso komplett bleiben lassen. Haha, aber gut. Erst habe ich mir gedacht, Apps nice muss her. Weg vom Isometrischen und hab dann mit so Comic-Panels umeinander probiert. Und stelle fest, nope. Das ist irgendwie ein Rückschritt. Dann habe ich überlegt, was so die besten und wichtigsten Spiele waren dieses Jahr. Da sage ich bloß Brutto Wosten, Supermarket Sim und der Landi, der kommt auch noch. Also weg von dem nichtssagenden Block von den letzten Jahren und habe versucht, das neue Szenenmotiv zusammen zum Gageln aus Fader, Wiesen, Heisel und Schupfern und auf dem dann der ganze Krampf später als Wuselbeutel entsteht. Das Ganze habe ich 2-, 3 Mal skizziert, das 4. Mal ein bisschen genauer, das 5. Mal noch ein wenig genauer und so weiter, bis ich halt das Gefühl habe, okay, so kannst du langsam hören und irgendwann etwas werden. Aber die Gaudi steht und fällt mit den ganzen kleinen Motive, das dann ins geplante Wuselbild verwandeln, das ich haben will. Und das der wir in Phase
2. 18.462 Skizzen zeichnen. So, bevor wir aber da anfangen, verlange ich erst einmal eine Eskalation in die Kommentare für die liebe Steffi. Wie die letzten Jahre auch hat mir Steffi eine PDF in Romanlänge geschickt, die jeden Stream mitnotiert, inklusive Screenshot und was alles passiert ist. Steffi, von ganzem Herzen Dankeschön. Das spart mir so unbandig viel Arbeit und das Allerwichtigste ist, ich darf 3/4 von den Sachen einfach vergessen und weglassen müssen. Dankeschön. Das Ziel ist, so gut es geht, jedes Spiel, Witz und nennenswerte Vorkommnisse aus dem ganzen Jahr in lauter einzelne kleine Beutel zu bringen und die dann auf ein Motiv verteilen. Ich kann früh jetzt sein, dass ich das selber zeichne, darum habe ich einen Monitor dabei abgefilmt und weil das heutige Video also ein bisschen ein Rückblick ist, heute jetzt mein Goschall. Viel Spaß. Okay, was zur verfickten Hölle? Das ist mein Kloduft. Da steht kein Marken um, ich weiß nicht, was das ist. Die Seriennummer steht oben. Warte mal, kann man irgendwas lesen? Weil das ist halt so ein Ding da so. Da schau, das ist mein Kloduft. Riecht nach Affenarsch. Da leck dich am Arsch, du Wichser! Was? Fuck! Ich hab überhaupt nichts da, was soll ich machen? Ich lauf! Keine Ahnung! Mein Gott. Alter, wie gut ist denn das bitte gemacht? Du hältst dir am Tag. Der Soundtrack ist Oberwelt, ganz ehrlich. Schlägerei bricht aus um den Reifen, Alter! Fahr nicht gleich ab! Erst auf, erst auf! Erst auf! Bobby! Tapezieren! Wer zur verfickten Hölle ist ein erster Song? Meine Herren! Meine Damen! Meine Enttäuschung ist maßlos! Und mein Tag ist ruiniert! Treffer, Feedback! Oh! Puh, 80 Euro, Freunde, das sind 80 Euro! Warum springt denn und fliegt das andere Schiff da hinten? 80 Euro! Was in Gottes Namen soll das denn darstellen? Sag einmal. 80 Euro! Bist du über dem? Wieso werden neu... Was ist denn das für Steuerung? Oh! 80 Euro! €80! Die Kanonenkugel einfach von außen und fliegt in die Richtung. Pass auf. Da ist eine leichte Biegung in der Kanone, die sechst du ahnungsloser bloß nicht. 80 Euro! Ah ja, jetzt sind es 5 Lichter. Rechte Maus ist gedrückt halten. Das mach ich. Genau. Wolle, du Wichser! Ah ja, natürlich müssen wir... Nein. Oh Gott! Ich hab Vollgas auf mein Mikrofon aufgekratzt! Ach komm! Ah! Ah! Ah no! Oh nein! Halt dein Maul! Halt dein Maul! Und jetzt überlegen wir uns irgendwas Lustiges, wie wir uns alle gegenseitig umbringen, weil ich arme Chef Hey, kennst du einen Schmiedbauer Money? Der Schmiedbauer Money! Was soll ich denn jetzt da sagen dazu? Ich brauche Handwerk. Ich kenn keinen Schmiedbauer Money, Alter, was lauerst du? Der Schmiedbauer Money, was weiß ich denn? Ist schon recht. Schleicht euch jetzt, nehmt das Geld, nimm Der den Hut. Schmiedbauer Money, das ist ein guter. Musst du mal schauen. Aber der Fenrir ist doch der brutalste Fohling. Er frisst noch. Er will leben. Er stirbt. Gabe, what the fuck? Er ist ein guter Junge. Wirklich tapfer. Schnell und stark.
Aber jetzt ruh dich aus. Hörst du? Ich komme zurecht. Du kannst jetzt loslassen. Du musst loslassen. Na. Oh, Frau. Fick dich, Spey. Keine Ahnung. Wird schon passen. Und da ist jetzt Barber-Kurva. Barber! Thank you, boy. Barber! Ist ein Biber, ich hab keine Ahnung. Oder ist einfach ein Waschbär auf Crack, ich hab keine Ahnung. Ja, schau, was passiert. Da. Warte, ich muss kurz. Da muss ich kurz aus der Rüstung rausschlupfen. Warte schnell. Komm schon mal. Exekutieren! Ich bin wieder da! Hallo! So. Eigentlich hätte ich ja die Werbung durchlaufen sollen. Lassen sollen. Das ist das Jahresmotiv von letztes Jahr. Ja, gibt's jedes Jahr. Mit diesen Händen gezeichnet. Blut, Schweiß und Tränen. Blut, Schweiß, Tränen und Ahnungslosigkeit. Wenn ich meinen Chris seine Sachen so schaue, die er für mich normalerweise zeichnet. Aber gibt's auf bürgerwehr.de übrigens. Warum genau kämen denn da eigentlich Donations ein, währenddessen ich gar nicht da bin? Soll das heißen, dass ich mir das alle 10 Minuten, machen wir 10 Minuten Pause? Das ist eine gute Idee. Flip Frankie, Kuss auf die Nuss, merci dir. Schluss. Wo ist eigentlich der Köter? Den finden wir schon wieder. Staudi, mir jetzt wieder den Zehner. Kruzifix fordern uns waren gestern. Ab jetzt gibt's Bisiton. Trottel. Merci dir. Schluss! Ich sag's euch, ich werd nachfragen, ob wir Claras Depf auf dem Jahresmerch verewigen können. Irgendwo ganz klar versteckt. Wenn ich nicht darf, dann verstecke ich es irgendwo. Oder kümmern sich der Zukunftsbürger dann im Oktober, November drum, ja? Da ist Gott sei Dank nur Zeit hin! Mir kommt's vor, als hätten wir die Scheiße da jetzt vor 5 Minuten zeichnet! Himmel, Hack und Zack! Fix letten! So, Freunde der Sonne, wer ist denn da? Ich bin noch da. Servus, jetzt erstmal gemütlich im Nachschaussquad. Hanna, hauen Sie sich hinein! Bald kann ich nicht mehr zuschauen, da du mich dann überholt hast. Au, jetzt wagt Schnutschi. Man muss Gas geben übers Wochenende. Montag geht's straight weiter, das kann ich da garantieren. Ich sag das, was ist. Wenn dieses Spiel, und das Level ist gerade von hier, und es war da, und jetzt ist es da. Und wenn ich das Level halten kann, dann geht's nächste Woche genau so weiter. Was soll ich da freiwillig, was ist? So, bitte, ich hoffe, Sie haben sich etwas zu trinken geholt. Jetzt sind wir noch schnell an der Bib, weil der Raucher hat nicht gelangt. Weiter geht's. So, ich weiß eigentlich gar nicht so recht, was wir mir überhaupt tun müssen. Kriegen wir mir da jetzt einfach einen Pfeilhagel in die Fresse und schießen wir zurück? Oder was? Du schulst uns noch Depf? Wo, wie? Wo? Gut, geil, Messer für den Zwiegel. Lass mich, ich bin voller Schocke. Schlafst du eigentlich mittlerweile auch mit dem Hammel? Soll ich unangenehme Fragen beantworten? So, was tun wir jetzt? Ich darf jetzt sagen, ich ziehe jetzt meinen Bogen aus und schieße einfach mal zurück. Bogen aus? Verteidige die Festung, ja, das tun wir. Oh, du gleich mir eine mit. Ja? Hast schon nicht mitgekriegt, du Affenkind. Und, oh shit, der war mein weiternehmen. Das Ende ist nah, mein Sohn. Oh, den Mobi sauber im Bälle eingeschossen, haben's genau. Leiterträger! Hey, Handy! Leiterträger. Die Leitern um! Stürze die Leitern um! Was für Helibade? Oh, da ist eine Helibade. Okay, ich hab nie Helibade gehabt. Aufheben. Okay, warte. Okay. Oh, jetzt da, Mannen! Ich hab noch nie eine Helibade gehabt. Was der man da weg? Der haben wir unseren Bogen weg. Nein, den Bogen, der haben wir nicht weg. Der haben wir die Schussding weg. Der haben wir unser Schwert weg. Ich weiß nicht! Okay, nehmen wir einfach mit dem, können wir dann schnell Waffen wechseln. Ich hab mit so einem Ding noch nie gekämpft! Für den heiligen Kleber! Ja, du! Wie hat man da zu damit? Leiter umstoßen! Hau, du Huren! Für den heiligen Komm, nur eine. Da ist noch eine. Da ist noch eine. Weg mit dem Schund! Weg mit dem... Eigentlich soll man warten, bis sie herum sind, dann schubst man es um. Was? Für den heiligen Clemens, glaube ich, schreibt er. Oder hat er geschrien? Wo hat denn noch welche? Was ist da?
Okay. Jetzt sind mehrere Leitern. Oh Gott, da ist jemand. Wer ist denn da? Oh Gott, ich weiß nicht, wer der Bese ist! Hau mir zu! Und nein, Stich! Muss gehalten Wäre den Angriff auf das Tor. Okay, zum Tor. Nein, Alter, mit der scheiß Waffen kann ich nicht umgehen. Gib mir meinen Schweizer Dolch! Schweizer Dolch und das gleich meinen Bogen raus. Wo ist das Tor? Oh Gott, wo ist das Tor? Wo ist noch am anderen? Jetzt mal so, warte, muss ich da rundum und dann oben. Oh Gott, das geht in die Hosen. Muss ich oben laufen oder kann ich vorher rum das Tor beschützen? Ich weiß nicht, ich laufe mal oben. Wo ist denn das Tor? Na, da ist nicht das Tor. Oh Gott. Okay, bye! Okay, da ist mit Sicherheit auch nicht das Tor. Ah, ich weiß nicht, was ich tun muss! Scheiße! Wo muss ich denn hin? Jetzt mach ich dich kalt. Mach sie Wo ist das Tor? Für den heiligen Clemens! Da muss ich ans Tor, Honey. Da ist das Tor. Ich weiß nicht, was ich tue. Was soll ich machen? Ah, da sind's. Da kommen wir um mich. Wo ist denn die da? Geht's mir weg. Geht's mir auf Zeit jetzt da! Schlag du! Bist du dran? Ich sehe ihn nicht. Muss ich da oben oder? Ich weiß doch auch nicht. Ja, was? Kommst mir nicht after. Ich komm da nicht raus! Schwert her. Zeig's dem Kerl. Geh weg. Ich hacke dich in Stücke. Warte mal. Ja. Wie kommt man zu dem Tor? Scheißdreck! Das ist doch das Tor! Warte mal, vielleicht komm ich da rauf. Warte mal. Ah, ja, warte. Ah, nein, du bist im privaten Bereich. Ja, das interessiert mit Sicherheit jetzt ganz viel Leute. Warte mal. Da irgendwie durch die Finger, das wäre den Angriff auf das Tor ab. Ah, warte, da ist was. Bogen raus. Steine fallen lassen! Während du die Festung verteidigst, kannst du einen Stein vom Haufen nehmen, dich über einen Gegner stellen und ihn fallen lassen. E-Stein aufhören, AD Ziel wählen und steil fallen. Okay, werden sehen, gib mir einen Stein. Gib mir einen Stein. Hey, was liegt das Blut? Hier drüben, schnell! Ich weiß nicht, was er möchte, aber ich hab keine Zeit! Bin sofort bei dir! Was will er denn? Gib mir einen Stein, ich möchte den Stein da werfen! Achso, die haben noch nicht tot. Okay. Ich hab nicht recht viel dazu beigetragen, aber es hat auch funktioniert. So, wo sind wir? Das ist übel. Was ist denn? Okay. Wir haben das Tor doch verteidigt, oder? Ja, Mauer und Turm sind auch unter unserer Kontrolle. Doch sie sind in die untere Festung gelangt. Oh je. Unsere Jungs werden fertig gemacht. Wir müssen ihnen helfen. Ist der mal? Und zwar sofort. Verstehe. Ich komme mit dir. Bin unterwegs! Haben wir mir... Ach du Scheiße. Ist er besser? Ich weiß es nicht, ich schieße mal mit dem Pfeil in den Tipp. Ja, das ist so gut. Was tut denn da? Nicht abgraben. Schlachtruf! Leiter benutzen! Ich geh oben. Ich schieße alle tot! So kann ich nicht schießen. Ich schieße alle tot! Das war knapp. Der hat fast Friendly Fire gewinnt. Nein, der hat er nicht. Jetzt sollte man einmal einen Boomstick hernehmen. Ja, halb auf Deckel! Ich schieße ihm in seinen Eimerschlitz. Da! Jawohl! Ich hab übrigens einen Perk, wenn ich einen in den Brust schieße. Schaut lustig aus. Sie haben bekommen, was sie wollten. Wir haben es geschafft, was? Ja. Ich glaube, dass wir noch nichts geschafft Das haben. hoffe ich doch. Aber leider ist es noch nicht vorbei. Ja, der Bogen ist Da mächtig. oben passiert irgendwas. Messe für den Ziegel. Wo ist die schnell heilige dorthin Handgranate, was zurück. man braucht? Oh, Richtig. Sakra. Sack. Wann ist es endlich vorbei, Schischka? Ja, so lange kämpfen wir Sobald noch wir nicht. ihnen den Arsch versohlt haben. Ja, okay, da hat er recht. So, was der mal? Hilf Godwin im Hof. Das ist der mal. Schlachtruf! Ah! So. Auf! Oh, haben da schon Besen? Oh, du mich. Ist hinüber. Wartest du darauf, dass ich an Alterstechnisch sterbe, du Feigling? Jawohl! Einer nach dem anderen! Ihr Arschkrampen! So, ein bisschen aus da.
Voll, da fahren wir mit durch! Durchfahren wir wieder! Oh. Ekelhafter Bauchstich. Sakrasischka. Wir müssen uns zurückziehen. Was, wieso denn? Alle Mann zum Turm! Sofort! Schneller! Da sind noch mehr von denen! Ja, da haben wir schon einen Haufen gestochen. Da steht der Erik unten, die sehen ganz genau. Du Arschloch, die schlitze ich auf von Arsch bis Hirn. Die sind wirklich immer noch viel. Scheiße! Wir sind geliefert! Geschwätz. In den Turm werden sie nicht so leicht gelangen. Sie werden verhandeln. Wartet's nur ab. Kommt jetzt der Gandalf und reitet vom Berg runter. Rückzug! Alle Mann weg vom Turm! Da wäre ich mir nicht so sicher. Scheiße, was ist das denn? Machen! Oh fuck, die haben Mörser. Oh leck. Dies in Kelis. Laden! Et Mitte nobis debita nostra sicut. In Deckung! Et nostimissimus debitoribus nostros. Alle sofort weg von der Mauer. Et ne nos inducas in tentationem. Sondern erlöse uns von dem Bösen. Was eine geile Cutscene, Alter. Jesus Christ. Oh, leck. Willst du mir jetzt komplett verarschen? Und jetzt ging es einfach. Ach du Scheiße, nicht schon wieder. Ich hab doch gesagt, wir hätten lieber abhauen sollen. Ja. Shit. Hättest du es mal geschafft. Dann wären wir zumindest nicht deinem Gelaber ausgesetzt. Naja, jetzt kommt. Als ich das letzte Mal weggerannt bin, habe ich alles verloren. Warum haben wir mich knockert? Das mache ich nie wieder. Genau das macht mir Sorgen, Heinrich. Ehre ist ja eine wunderschöne Sache. Aber du kannst keiner Seele helfen, wenn du tot bist. Eine Sache, die ich an den Toten schätze, ist, dass Hello sie there. ihren scheiß You Mund... finally awake? Noch sind wir nicht tot. Dass der Heinrich knockert ist, glaube ich, schaut mir so ein bisschen nach dem Backo, nach dem kleinen. Nun, wäre Leider. nicht diese teuflische Erfindung gewesen, hätten wir was ausrichten können. Etwas mehr Ja, hat sich Respekt, rentiert. Pfaffe. Viel Spaß beim Fortgehen. Der Hau die Otto rein. hat die kleine Schönheit persönlich getauft. Auf den Namen Finger Gottes. Und auf wen er damit zeigt, puff! Halt! Halt! Stehen bleiben! Was ist los, Herr? Fucking hell. Schaut nicht gut aus für uns. Hier trennen sich unsere Wege, Istvan. Jemand muss für mich auf Troski aufpassen, während ich fort bin. Kümmere dich um die Gefangenen und sorge dafür, dass sie dir alles erzählen. Ich will wissen, was Jobst und die Herren von Leipa planen. Mit dem größten Vergnügen, Herr. Herren von Lass Leipa sind wir. keine Gnade walten. Und falls sie singen, lass mich wissen, was du herausgefunden hast.
Der junge Herr von Pirkstein wird mich allerdings begleiten. Er ist von hohem Wert für mich. Zum Beispiel als Geisel, falls Hanusch irgendwas versuchen sollte. Und hier sind die Befehle von König Sigismund, damit du weißt, wonach du sie fragen sollst und wo du uns finden kannst. Und ich verlasse mich darauf, dass, wenn ich wiederkomme, meine Burg genauso unversehrt ist wie jetzt. Du kannst dich auf mich verlassen. Gut. Vorwärts! War eine gute Antwort, Herr Sevian. Ach, du Hör Scheiße. doch mal ernst. Wie ein Kind der Nacht. Eine wunderbare Melodie, oder? Fahr zur Hölle! Aber jetzt ist der Spaß vorbei. Ich habe nicht die ganze Nacht Zeit für dich. Ich muss mich noch um 2 weitere Gäste kümmern und will etwas Schlaf finden. Schlaf schön, solange du noch kannst. Oh, keine Sorge. Das werde ich. Ich hatte ein paar anstrengende Tage, aber letzten Endes ist doch alles nach Plan verlaufen. Und noch dazu werde ich vor dem Zubettgehen so vortrefflich unterhalten. Ich werde schlafen wie ein Toter. Ich hoffe, das wirst du, im wahrsten Sinne des Wortes. Sprich lieber deine Gebete, Pfarrer. Bald bist du an der Reihe. Du wirst in der Hölle schmoren. Glaubst du, Menschen wie ich hätten Angst vor der Hölle? Die hohen Herren sprechen von der Hölle, um euch Trottel an der kurzen Leine zu halten. Gott schert sich nicht um mich und ich mich nicht um ihn. Na, was ist die Buße für solche Ketzerei, Pfarrer? Wie viele Vaterunser und der ganze Scheiß, hm? Deine Buße wird sein, in Scheiße zu ersticken. Für einen Pfarrer bist du ziemlich geistreich. Du gefällst mir. Zurück an die Arbeit. Herr, der andere ist gerade zu sich gekommen. Hervorragend. Sobald wir mit unserem Hauptmann fertig sind, wenden wir uns ihm zu. Das Interessante ist, dass der Hauptmann nur seinen Knüppel an der Hosen hat. Das ist wahrscheinlich auch nicht so gewollt. Aber das an seiner Hosen, nicht in seiner Hosen. Nicht das, was du schon bist. Lass Siska in Ruhe. Ich glaube, dass wir einfach schweigen. Es ist Zeit, mit der Sprache rauszurücken, Hauptmann. Wo sind Jobst von Luxemburg und Johann von Liechtenstein? Wie kommst du darauf, dass ich irgendwas mit diesem verdammten Verräter zu tun habe? Ein Verräter? Na, herrscht in König Wenzels Lager etwa Uneinigkeit? Wie schade. Nur leider hat sich Jobsts jüngster Verrat gegen König Sigismund gerichtet. Deshalb frage ich dich, wo ist er? Leck mich am Arsch! Du scheinst nicht gerade an deinem Leben zu hängen. Zugegeben, wenn ich du wäre, würde ich mir auch wünschen, dass es schnell vorbei ist. Sehen wir mal, wie es deinem neuen besten Freund Heinrich so geht. Oh oh. Schweigen, ich weiß gar nichts über sie. Was ändert es schon, wenn ich rede? Ich stech dich ab und dann Erik. Das ist die einzig vernünftige Antwort, die mir dazu einfällt. Ich töte dich. Und dein Erik wird dabei zusehen. Und sobald ich mit dir fertig bin, werde ich ihn ausweiden. Ich tu mal so, als hättest du das nicht gesagt. Das ist die letzte Gelegenheit, die du hast. Nochmal von vorn. Beim nächsten Mal frage ich nicht so nett. Jobst und Liechtenstein, wo sind sie? Was haben sie in Ratay gemacht? Die zwei nicht mal. Gut, ich rede, ich weiß nichts, glaube es oder nicht. Ich probier's. Nein, sie ficken deine Mutter. Was glaubst du? Hm? Die treiben's bestimmt gerade irgendwo mit deiner potthässlichen Mutter. Du kannst also noch Witze reißen, was? Na gut, wie du wünschst. Oh oh. Versuchen wir es nochmal. Jobst und Liechtenstein, wo sind sie? So wirst du es nicht aus Warum dem Haus trafen kriegen. sie sich mit Ratzi? Wie oft kann ich das machen, bis er uns haben umbringt? Sie vor? Damit schon Zeit ist dann als doof. Ich weiß nicht. Ich weiß nichts. Töte mich, wenn du willst. How about? Leck mich! Leck mich! Aber, welch hässliche Worte. Aber leider nicht die, die ich von dir hören wollte. Also muss ich wohl oder übel weitermachen.
Ich verstehe wirklich nicht, warum du versuchst, den Helden zu spielen. Um deine Kameraden zu schützen? Der Hauptmann hat schon viel erzählt. Und der Pfarrer zittert wie Espenlaub, der hält nicht lange durch. Ich hab dir gar nichts erzählt, du Hurensohn! Du hast mehr preisgegeben, als dir bewusst ist. Du solltest dich ausruhen. Also, Jobst und dieser andere Bastard Lichtenstein, wo sind sie? Was haben sie vor? Worüber haben sie in Ratei gesprochen? Schweigen, etwas ausdenken, schon gut. Ich sag die Wahrheit, ich war dort, aber ich weiß gar nichts. Denken wir uns mal irgendwas aus. Na schön. Aber mir ist dir viel Spaß beim Vorsaufen. Kriegst einen Rest. Endlich. Schluss War jetzt doch mit die gar 20er nicht mal anschmeißen. Du kannst dich versaufst nur. Jobst hat ein Muttermal in Form eines Groschens auf seinem Hintern und frönt am Abend heimlich der Stickerei. Und Lichtenstein, er steht auf unzüchtige Gedichte und mag es, wenn Frauen ihn mit einem Stock verhauen. Sollen mich deine kleinen Witze etwa ablenken? Nein, das ist alles wahr. Da fällt mir noch etwas ein. Ich weiß, wer Erik gestern im Stall gefickt hat. Bring ihn zum Schweigen! Ah! Ruf verschlechtert? Bei wem denn? Bei den Arschlöcher! Always Also, look on hast the du genug? bright Können wir endlich side ein of life. ernstes Gespräch führen? Ist dieser Verräter und Überläufer Jobst all dieses Leiden wirklich wert? Was soll das bringen, wenn du dich zu Tode foltern lässt? Das hier ist nicht dein Krieg. Jetzt hör zu. Wenn du mir sagst, was ich wissen will, dann höre ich auf. Und ich werde veranlassen, dass von Bergo für dich ein Lösegeld von Ratzig verlangt. Und dann kannst du in dein Drecksloch zurückkriechen. Ich weiß ja auch nicht. Probieren wir es nochmal mit, ich weiß gar nichts. Ich kann dir nichts sagen, weil ich nichts weiß. Die Herren scheren sich ein Scheißdreck um mich. Niemand hat mir verraten, warum wir hergekommen sind. Ich bin meinem Vater nur von Nutzen, weil er keine weiteren Kinder hat. Wenn er welche hätte, hätte er mich schon längst fallen gelassen. So sah das aber gar nicht aus, als ihr beides euch in Tallenberg gemütlich gemacht habt. Weißt du denn nicht, dass Lügen falsch ist? Ernst? Nicht die Zunge. Nicht. Ja, was ich tun soll? Wahrscheinlich werden wir heute einfach schmatzen müssen. Haben sie uns jetzt ein Gockel abgeschnitten, wie die anderen? Ich frage dich nun zum letzten Mal, was weißt du über Jobst und Lichtenstein? Wo hat es sie nach Ratei hin verschlagen? Was haben sie geplant? Ist es schon gut, ich sagte die Wahrheit zum letzten Mal, leck mich doch. Ich probier's, wenn wir sterben, sterben wir. Und ich sag dir, zum allerletzten Mal, leck mich kreuzweise. Ich bin aber für den Kreis, so rundum so. Oder nicht gerade Zangen dahin kann? Ihr verfickten Wichser, ich schlachte euch alle. Ich schlachte euch alle. Du wirst also nicht reden? In dem Fall brauchst du deine Zunge ja nicht mehr. Herr, ich glaube, der kann nicht mehr. Ist mir egal, er hatte seine Chance. Nimm die Zange und mach schon. Soll er verrecken? Nein! Aufhören! Nicht doch! Was willst du, Pfarrer? Möchtest du uns etwas beichten? Gutwin, nein! Schnauze! Sag schon, was hast du auf dem Herzen, Pater? So wie ich es verstanden habe, sucht Jobst nach Verbündeten, um sich Sigismund zu stellen.
Das ist mir nicht gerade neu. Ich will wissen, wo er jetzt ist. In Brandenburg. Er wollte nach Brandenburg. Schon besser. Und was ist mit Liechtenstein? Ratzig meinte, Jobst hätte ihn nach Kuttenberg geschickt. Mehr weiß ich nicht. Ich schwör's bei Gott. Unglaublich. Er hat ihn direkt in Sigismunds Arme geführt. Es überrascht dich vielleicht, aber ich glaube dir. Und du hast dem Bastard das Leben gerettet. Dafür wirst du im Himmel belohnt werden. Also dann, das genügt für heute. Siehst du, du musstest mir nur entgegenkommen und nun ist es vorbei. Das ganze Blutvergießen war nicht nötig. Jetzt ruh dich aus, damit du für morgen bereit bist. Ich habe noch viele weitere Fragen. Gute Nacht, die Herren. Gut. Ja, Nogelsepp. Jetzt hört er mir auf während Cutscenes. Gut, da haben wir noch nicht recht viel Zeit dazwischen, aber gleich. Das ist jetzt wieder eine Render-Cutscene. Hat, glaube ich, der Sprengi letztes Mal gefragt, ob das Ingame oder Render ist. Ich finde, man sieht schon, wann es eine Render-Cutscene ist und wann es Ingame ist. Das ist dann so eine Mischung, da schaut das Licht ganz anders aus. Der abzuhauen immer noch wie eine dumme Idee vor. Das Schlimmste ist, dass wir die anderen verraten haben. Und jetzt wird es ihnen wie uns ergehen. Mach dir keine Vorwürfe, Kleiner. Jeder bricht unter Folter zusammen. Es ist nur eine Frage der Zeit. Das ist wirklich wahr. Was die damals drin haben, das ist das, was man da sagt, glaube ich, harmlos. Herr Nagel. Hey Meister Schini Chris, wenn du glaube ich nochmal sagst, dann tu es für mich. Könnt ihr das hören? Lasst es euch schmecken, haut euch weg. Kuss auf die Nuss. Halleluja. Ich sitze hier ganz schön auf dem Trockenen. Was passiert da? Katharina! Katharina! Mit die Ato-Hundipf! Wer ist sie? Wieso kann sie einfach Wachen abstehen? Das wurde aber auch Zeit, Katharina. Natürlich kennst das, du Arschloch! Was hat da so lange gedauert? Wer ist... Oh mein Gott! Du kannst dich hier gern noch weiter ausruhen, wenn du magst. Katharina, Katharina. Haben wir etwa doch noch eine starke Frauenrolle im Spiel? Warte. Du? Deshalb hast du die ganze Zeit so getan, als würdest du mich nicht kennen. Bist du ganz von allein darauf gekommen? Und deshalb hast du auch den Mann am See getötet. Ich würde doch nicht zulassen, dass jemand seine dreckigen Hände an meine treueste Waffenschwester legt, oder? Haben wir mir da sowas wie eine Walküre? Sag ich das doch richtig? Wäre ich nicht gewesen, hättest du es nicht verhindern können. Also hast du mich danach doch erkannt. Was eine geile Nummer! Sie war doch da am Anfang an dem See dort und deswegen hat... Es ist halt so geil, wenn im Nachhinein die Sachen so richtig krass Sinn machen. Der hat seinen eigenen Soldaten nicht zur Gaudi umgebracht, sondern weil er es natürlich kennt hat. Es ist so gut. Es ist so gut. Also erkennst du mich doch wieder. Glaubst du, ich könnte jemanden vergessen, der mein Leben gerettet hat? Du Oh hast mein dich zwar Gott. wie ein lebensmüder Irrer benommen, aber ich bin dir sehr dankbar, Heinrich. Ich bin nicht lebensmüde. Bei Mitgliedschaft muss ich kurz auf Pause drücken. Mr. Seeds! Welcome to the Squad. Ab in den Chat habe ich dir, Mr. Seeds. Welcome to the Squad. Pussy aufs Nussi. Danke für die Mitgliedschaft. So, weiter geht's. Aber ich werde nie wieder vor einem Kampf davonlaufen. Wie gesagt, ein Irrer. Geht es dir gut? Ich werde es überleben. Aber alles andere wird nicht ganz so einfach. Was ist mit euch beiden? Besser als ich vermutlich aussehe. Er hat mir nicht so viel Aufmerksamkeit geschenkt. Wir kennen uns noch nicht, Liebes. Goodwin, mein Name. Katharina. Aber für Höflichkeiten ist jetzt keine Zeit. Wir müssen verschwinden. Sau gut! Die Frau hat recht. Die Frau hat Von recht. mir verschwinden? Wie? Das habe ich natürlich bedacht.
Es gibt einen Geheimgang, der direkt vom Kerker nach Apollonias führt. Und das erklärt, meine Damen und Herren, was diese beiden Personen auf dem Cover vorne drauf zum Suchen haben. Die Katharina ist, glaube ich, die zweite von links. Und unser neuer Augenbindenfreund ist der ganz linke. Das klingt ziemlich gefährlich. Ein Geheimgang? Ein Geheimgang? Ganz genau. Gute Arbeit, Kathi. Dem Herrn sei Dank. Worauf warten wir dann noch? Lob den Tag nicht vor dem Abend. So leicht wird es nicht. Am Eingang des Geheimgangs ist ein Eisentor. Sehen Sie, du bedankst dich nicht. Ich sag danke. Wir brauchen den Kuss auf die Schlüssel. Nuss. Und den hat nur der Burgherr. Und im Moment ist das der Ungar. Sakra. Wo finden wir ihn? In seinen Gemächern oben in der Vettel, vermute ich mal. Vettel. Das ist der kleinere Turm auf der anderen Seite der Burg. Wenn wir an von Bergos Befehle rankommen, würde das auch nicht schaden. Und unsere Sachen? Istvan hat eure Sachen in seine Gemächer gebracht. Die Schriftstücke sind entweder in der Kammer des Schreibers oder in von Bergos Gemach. Wie viele Leute sind in der Burg? Ich kümmere mich um Istvan und die Schlüssel. Wie viele Leute sind in der Burg? Dieses Prozedere haben wir ja schon einmal gemacht, als wir da umeinander schleichen. Das kriegen wir schon. Allerdings haben wir diesmal wirklich knocker, dann haben wir gar nichts. Wie viele Leute sind hier in der Burg? In dieser Hinsicht haben wir Glück. Die meisten sind mit von Bergo abgereist. Hier in der oberen Burg sind bloß Istvan und ein paar Männer. Im unteren Hof sind mehr, aber um die müssen wir uns keine Sorgen machen. Außerdem zieht ein Gewitter auf. Also werden sie alle drin sein. Ich kümmere mich um Istvan und hol die Schlüssel. Oh ja, was für ein der will genialer abstehen. Plan. Jemand muss es tun. Und ich bin nicht in der Verfassung dazu. Keine Sorge, das übernehme ich. Mit dem habe ich sowieso noch ein Hühnchen zu rupfen. Genau davor habe ich ja Angst. Er meinte, er will etwas Schlaf finden. Mit etwas Glück liegt er gerade im Bett. Wir machen das gemeinsam. Versteh das nicht falsch, Godwin, aber Heinrich muss unauffällig sein. Und du wärst ihm nur im Weg. Außerdem müssen wir unseren Turm nach von Bergos Befehlen durchsuchen. Und Wache halten. Wenn jemand käme, könnte Katharina ihn nicht allein überwältigen. Und ich wäre keine große Hilfe. Hast du es schon vergessen, Žižka? Ich soll ihn in einem Stück nach Hause bringen. Sei unbesorgt. Er kommt zurecht. Jemand, der mir eine verpassen kann, wird keine Schwierigkeiten mit dem verdammten ungarischen Zwerg haben. Verdammter ungarischer Zwerg. Meinetwegen. Sei vorsichtig und gehe keine unnötigen Risiken ein. Keine Mätzchen. Schlitz ihm einfach im Schlaf die Kehle auf. Mit Vergnügen. Ein Pfarrer gibt einem nicht alle Tage Ratschläge im Kehlen aufschlitzen. Ist richtig. Aber ich werde sie beherzigen. Also gut, teilen wir uns auf. Ich kümmere mich um Istvan und durchsuche auf dem Weg die Kammer des Schreibers. Und du, Godwin, siehst nach, ob du in von Bergos Gemächern etwas finden kannst. Wenn's sein muss. Dann mal los. Eine Rüstung und Waffe wären jetzt gut. Es ist nur... Verzeihung. Ich könnte eine Rüstung gebrauchen oder sowas. Und eine Waffe, um den Bastard zu erledigen. Da ist der Er ist Knüppel. zwar wertloser als Ungeziefer, aber ich will ihn nicht mit bloßen Händen erwürgen. Der arme Bastard, der uns bewacht hat, braucht seine Sachen wohl nicht mehr. Oh, schätze stimmt. Ich. Die Toten zu berauben ist zwar eine Sünde, aber der Pater stellt sich bestimmt kurz blind. Ja, obwohl das mit der Blindheit ja eher dein Gebiet ist, Žižka. Warte, Heinrich. Ich gebe dir mein Messer. Oh. Ich brauche es hier nicht. Kann ich von hinten gleich Ich abstehen. kümmere mich um Jan. Beeilung. Das heißt, ich kann jetzt in diesem Prozedere alle abstehen. Sag ich das richtig? Hol dir dein Eigentum zurück, finde den Schlüssel zur Burg, suche nach den Befehlen und Gemächern des Schreibers. So! Freunde der Sonne, da haben wir mir. So, das nehmen wir. Das ist die Frage, ob wir das alles, das geklimperte Zeug nehmen. Das ist jetzt die Frage. Aber wahrscheinlich schon. Ja, mal alles so ziehen. Was mit dem Eisendern, das weiß ich noch nicht, aber ist auch völlig wurscht. So, ist da eine Trogherrin oder irgend sowas, dass ich mich waschen kann, damit ich nicht so stink. Hab ich was zum Essen? Bliert man mir? Haben wir mir Verbände? Haben wir mir irgendwas? Jetzt passen wir Obacht. Eins nach dem anderen. Töte Istvan, hol dein Eigentum zurück. Die Frage ist, wo ist das? Gut, kurz zur Lage. Wo sind wir? Wir haben, ich weiß leider, warte mal,
Pfarrer Nikodemus? Nein, ich weiß leider nicht mehr, was für ein Turm wir heißt, aber wir haben in dem nördlichen Turm und müssen wir in den Süden runter. Wenn ich mich richtig erinnere, dann ist da der Schmied und da ist dann der Eingang. Man könnte aber auch oben da über die, wie nennt man das, über die Zinnenmauer gehen und dann wird man schon oben. Suche nach den Befehlen in den Gemächern des Schreibers, die finden wir dann schon, töte Istvan. Und dann suche nach den Befehlen in den Gemächern von Istvan. Kriegen wir hin. Wir haben einen Dolch, aber wir haben wahrscheinlich recht laut mit dem scheiß Klump, das wir mir haben. Wir haben auch ziemlich zerpflückt, muss man ganz ehrlich sagen, haben wir mir irgendwie, ja genau, Hauptstufe. Kriegstreiber, nach Ende des Kampfes erhältst du einen Bonus von. Da ist jetzt wahrscheinlich nicht schlecht, wenn man ein bisschen einskillt in Dinge, die wir brauchen könnten. Herzsucher. Triffst du dein Ziel in die Brust, verursacht dein Schuss 10% mehr Schaden. Dieser Effekt gilt auch bei Treffern von hinten. Habe ich das nicht schon mal geskillt? Verdammt, dann skill ich es jetzt. Egal. Aber den Buff vorher, wie ich es gesagt habe, noch nicht gehabt. Reiten können wir jetzt nicht brauchen. Kampf. Kampf haben wir da noch irgendwas Tolles. Kopfschutz, Fluss, meisterhafte Finte. Inzwischen beherrscht du Finden derart gekonnt, dass selbst erfahrene Krieger sich schwer tun, auf sie zu reagieren. Oh. Finte ist, wenn ich was block und zurückhau, oder? Nehmen wir. Nehmen wir, weil das tue ich die ganze Zeit anstatt die Meisterschläge. Das hilft uns mit Sicherheit. Dann haben wir ein Schwert. Ja, wir haben ein Schwert. Was nehmen wir da? Stark wie Beowulf, Wirbelwind, Spalter. Ja, da gibt es nicht so gut. Also, nachdem du ein Schwertkombo oder einen Meister auf den Schlag ausführst, erlangst du etwas Ausdauer wieder und kannst den neu angreifen. Nehmen wir das wollte ich letztes Mal schon skillen. Und dann schaut es eigentlich ganz gut aus. Was haben wir da? Im Kampf bist du widerstandsfähiger als gewöhnliche Sterbliche. Dein Rüstungswert ist dauerhaft um 10 Punkte erhöht. Das hört sich doch auch gut an. Nach Ende des Kampfes Friedensstifter, solange du niemanden tötest, sind deine Fertigkeiten, die nichts mit dem Kampf zu tun haben, 2 und Redekunst um 3 erhöht. Nö. Und nehmen wir doch da, die ist da widerstandsfähiger als gewöhnliche Sterbliche. Hört sich auch generell gut an. Mal kurz reingeskillt. Dann haben wir Vitalität. Marathonläufer, beim Spurten sinkt deine Ausdauer 20% langsamer. Hass des Hermes, du bist beim Spurten 20% schneller. Hört sich eigentlich auch ganz gut an. Ausdauer habe ich eigentlich gut, nehmen wir mal schneller laufen, das hört sich auch gut an. Ich muss jetzt wirklich was essen. Ich muss jetzt wirklich was essen. So, und dann schleichen wir uns dann doch da mal raus. Dann machen wir mir. Warte mal, liegt da noch was herin, was wir brauchen können? Nö. Ja, kriegen wir schon. Finte ist antäuschen und von woanders kommen. Dann habe ich mir wahrscheinlich jetzt so den Scheißtrick zusammengeskillt, aber ist ja wurscht. No, das sind diese Kerkerdinger. Und dann geht es da normalerweise aus in die Kichke. Was haben wir denn da? Was haben wir denn da herin? Getrocknete Äpfel, die nehmen wir alle mit, weil wir Hunger haben. Da haben wir her. Nahrung. Isst man mal das. Und das. Das schaut doch gut aus. So, dann rein in den Trog. Waschen wir uns, damit wir nicht so stinken. Dann würde mich noch kurz interessieren, was der Debuff mit der Zange da unten bedeutet. Ah, wir wurden gefoltert, ja, okay. Ich weiß zwar nicht, was das tut mit uns, aber ist ja wurscht. So. Eins nach dem anderen. Wir müssen erst mal auf die andere Seite noch mit. Da kommen wir nicht mehr rein. Das ist die Frage, ob wir da innen gehen. Die scheiß verpackte Treppen da. Da könnten sie auch mal einen Patch bringen, dass man da einfach raufgehen kann. Aber gut. Haben wir mir was zum Essen da drin? Nein, haben wir nicht. Du trinkst hier unrechtmäßig ein, du kannst mir mal. Nehmen wir mal das noch mit und einen Barsch noch mit. Haben wir sonst noch was, was wir brauchen können? Bockbluttrank. Nehmen wir mal mit. Retterschnaps können wir auch mal brauchen. Salz, Ingwer, Speck und den ganzen Bumsding. Ja, das wird die finden wieder fertig. So. Alter, was macht denn die? Was? Herr Koller. Kuss auf die Nuss, merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat. Leid. Aber dir, Herr Koller, danke dir. Ich muss jetzt leider abstehen. Hä? Leg mich hin. Oder was? Okay. So, die Frage ist, wie wir jetzt da gehen. Ich darf jetzt einmal probieren, über die Zinnen, dass wir da schon in den oberen Stock reinkommen. Kann man aber natürlich gut vorstellen, dass da draußen die Hölle vor lauter Wachen los ist. Aber irgendjemand hat ja gesagt, Mir läuft wieder ein Schauer den Rücken runter. Was ist denn los? Hast du Angst vor Gewitter? Scheiß auf den Sturm. Es ist diese Burg.
Dauernd heult der Wind durch meine Kammer. Und dann diese ganzen Geschichten über Teufel und die Hölle. Okay, wir müssen nochmal uns bei der auf. Müssen wir nochmal uns bei der auf. Kann man Fackeln ausmachen? Nicht, gell? Das ist nur eine kleine Mechanik, die noch fehlt für die Stealth-Geschichte. Lassen wir die Fackeln natürlich aus. Haben da irgendwelche Wachen heraus? Nicht. Ach du Scheiße. Reite Okay. das Pferd zu Tode, wenn du willst. Dein Weg führt durch Senitz. Das gehört den Rosenbergs. Die werden dir ein neues geben. Arschloch. Hier ist der Bericht für von Bergo. Erkennen Sie dich in der Rüstung? Mitleid mit Ratzis Ich mag's nicht Bastard. ausprobieren, ich darf Doch schon wir sagen. haben, was wir wollten. Das Wichtigste ist, finde Jobsts Spion. Lichtenstein. Was ist plötzlich? Hast du Sorge um mich? Schon gut. Ich schaffe das. Vor mir steht ein erwachsener, fähiger, junger Mann. Aber dennoch hast du erst zu lernen, dir deinen Platz an der Sonne zu erstreiten. Ist es sein Sohn? Niemand wird Leuten wie uns je irgendwas auf dem Silbertablett servieren. Oder gay? Sohn oder gay? Beides? Damit er natürlich wieder wegkommt, das Arschloch, das Traurige. Und du, mein Freund, Ich werde stirbst in daran dieser denken. Nacht. Auf bald. Die sind ein Paar, das müsstet du doch wissen, aber woher denn? Falls es im ersten Teil irgendwo vorkommt, weiß ich nicht mehr. Wie gesagt, 7 Jahre her. Auf bald, mein Junge. Du stirbst. So sieht das aus. Also da er da auch so sneaky steht und so, gehe ich schon schwer davon aus, dass ich mich verstecken muss. Natürlich kennen wir die, da bin ich mir sicher. Weil eigentlich, Rüstung bringt uns ja eigentlich auch gar nichts. So, Auffälligkeit ist ja mal weg. Geräusche, warum hatten die Geräusche so narrisch? Ne? Aber Geräusche sind ja nicht, doch Geräusche sind mit dem Helm schon narrischer. Nochmal. Und Sichtbarkeit ist auch voll. Ne? Machen wir es einmal so. Ich sage mal, wenn es uns erwischt, dann hilft uns die Rüstung auch einen Scheißdreck. Sprichwörtlich. Ist er jetzt weggegangen, ja. Mir schleicht mir. Halt, stopp. Falsche Richtung. Ups. Gibt's heute auch mal einen Dipf? Ach du Scheiße. Kann ich den abstehen? Wer weiß, was danach passiert. Wenn sie uns vielleicht erwischen, sie uns so und so. Auf zu jammern. Du hast Wachdienst. Find dich damit ab. Mit wem retten der? Ich bin in der Küche, um mich aufzuwärmen und werd mich aufs Ohr hauen. Später löse ich dich ab. Wie lange wird... Scheiße, ist da unten nicht mehr. Seltsam. Pisser! Oh Gott, ich seh nix. Los, komm her! Mein Nymholzschwert! Gott, ich blute! Ich probier's trotzdem, auch wenn sie uns jetzt erwischt haben. Gut.
Kurz schnaufen. Er holt aber auch so viel aus, dieser Hurensohn. Na los! Nicht. Solange die nicht um Hilfe schreien, ist mir das alles wurscht. Wer noch nicht erschlungen. No bist du allein, mein Freund. Jetzt bist du dran. Fuck! Ja, gut. Muss ich so hinnehmen. Hilft dann so ist nix. So, andere Richtung. Dann lass man stehen. Ich finde, dass das Zeitfenster, wenn du von hinten jemanden abstechen musst, das zum Angriff ist in Ordnung, aber das zum Verteidigen ist furchtbar beschissen. Warte mal, ist die Frage, ob er da, sagt der da rum? Lieber nichts dem Zufall überlassen. Das hat mir gerade noch gefehlt. Nö. Aber da kann der her sehen, gell? Ich geh einfach da rein. Wird schon passen. Ach, der kommt jetzt da rein. Probieren wir es so. Topf kassiert. So, jetzt pass auf. B ist oben. Was ist B? Suche nach den Befehlen in den Gemächern von Istvan. Istvan. Töte Istvan. D, B und D ist einmal das Wichtigste. Beziehungsweise eigentlich D. Wo ist denn D? D ist auf dieser Ebene. Wie soll ich denn da in die... Ich nicht. Sonst gibt's Ärger. Wir haben doch schon Ärger. Glaubst du, ihm ist entgangen, wie blau wir sind? Mach's nicht noch schlimmer. Der ist bumm, die haben bumm voll. Machen wir oben. Was ist los? Eins noch, Mann. Selbstspieler, merci dir für den Resub. Kuss auf die Nuss. Herr Walker fragt mich, was der man mit denen zwei jetzt da? Da komme ich nicht vorbei, ohne dass wir singen. Irgendwo Da war wohl doch nichts. muss ich mit denen vielleicht kämpfen. Ich meine, die haben Psuffer, vielleicht haben sie doch nicht so stark. Probieren wir es? Ach du Scheiße. Lass mir noch mal gehen. Jetzt schauen wir, ob wir ihn abstehen können. Der ist besoffen. Der ist besoffen. Hilft uns nichts. Lassen wir ihn mal. Schauen wir, ob wir ihn oben vielleicht abstehen können. Ich weiß auch nicht, wo er hieß. Hat sich der hingelegt, sage ich das richtig? Ja. Sind wir mal ganz leise. Ich weiß nicht mehr so 100%, müssen wir noch weiter rauf. Dass die trotzdem abstehen. Ich mag es nicht ausnutzen, dass ich vor jedem Abstecher speichert und dann probieren wir es einfach in einem Zug. Tinte. Das muss die Kammer des Schreibers sein. Kammer des Schreibers. Burgunderhut, haben wir sonst was Nützliches? Rote Federn, Beinlinge mit Strumpfbändern. Nehmen wir mal mit. Hier sind keine Befehle. Hier sind keine Befehle. Über den heiligen Wenzel. Nehmen wir doch mal mit.
Hier sind keine Befehle. Keine Befehle, vielleicht ist da was drin. Na, da kann man sie bloß freikaufen. Wo könnten die Befehle sein? Da schaut es nicht nach Befehlen aus. Moment, da ist noch so eine kleine Kiste. Hölzerne Rosenkranz bringt man einen Scheißdreck. Neue Stufe erreicht, Wissenschaft schon, ja? Die heilende Kraft unserer Gräser und Kräuter. Nee, wenn ich das durchbleidel, kriege ich dann mehr Skillpunkte? Na, setz mal. Das sind nicht Sigismunds Befehle. Schleichen wir mal nicht, dass uns irgendwo im Nebenzimmer hören oder so. Ist da Befehle vielleicht? Zinngrün, ne? Halt, stopp. Was ist das? Irgendwelche Gedichte? Ne. Schauen wir mal, ob wir in der Quest irgendwann... Ich möchte keinen Hinweis. Ich sag's dann schon, wenn ich einen Hinweis haben will. Schlüssel zur Burg suchen eine Befehlung des Schreibers. Wir lernen also wer dumm. Katharina meinte, das ist von dem Befehl gab, unsere Habseligkeiten in seine Gemächer zu bringen. Ich habe also noch einen Grund, diese Ratte aufzusuchen, eine offene Rechnung zu begleichen. Istvan ist irgendwo in der Vettel, sein Ende ist gekommen. Die Befehle befinden sich irgendwo in der Vettel, vielleicht in den Gemächern eines Adligen. Ich werde mich dort umsehen, sobald ich mit Istvan abgerechnet habe. Vielleicht im Zinnkrug? Zu spät? Ich glaube nicht, dass da Gegenstände drin sein können. Hier scheint es nichts Interessantes zu geben. Bleiben also noch Istvans Gemächer. Das ist ja cool gemacht. Die Frage ist, wo ein Istvan seine Gemächer sind. So hundertprozentig auswendig kenne ich es dann doch nicht mehr, aber da herum waren auf alle Fälle noch welche. Ah, da wird automatisch gespeichert. Ich verstehe. Da waren wir schon mal, da haben wir unsere Tränke gebraut. Was ich schon immer mal ausprobieren wollte, schauen wir mal, ob ich den Trank dabei habe. Nein, natürlich nicht, weil ich den hier. Was tut denn der Bockblutbrand? Erhöht 20 Minuten die Ausdauer um 30%. Was den saufen wir jetzt? Einfach, wenn wir es kennen. Licht aus. Oh. Mir schau mal das, wird totaler Vollidiot. So, mein Freund, dein Stündchen hat jetzt geschlagen. Und niemand wird dich hören, weil es draußen wedert wie Sau. Du wirst nicht aufgeben, nicht wahr? Schau mal da selber Babymützen auf. Weißt du, das schätze ich irgendwie an dir. Weil es mich an jemanden erinnert. Ich bin nicht wie du. In der Tat. Letztes Mal ließest du mich gehen. Das war nicht meine Arbeit. Guter Punkt, Lea. Ich fürchte, da ist zu spät dafür. Das bereust du jetzt. Gut. Was hast du geplant? Einen ehrlichen Kampf? Oder hast du endlich dazu? Ich hab dazu gelernt, mein Freund. Istvan unehrenhaft loswerden? Wir haben kein Arschloch nicht! Ich bin nicht wie du. Also gebe ich dir eine Chance. Wenn du denkst, du hast eine Chance... Herausforderung angenommen! Mit meiner Babyhaum hau ich deinen Nocken los, du Arschloch! Oh. Oder auch nicht. Okay, oder auch nicht!
Ah, Depf an Depf. Das war nicht. Wir dürfen uns halt kein einziges Mal treffen lassen. Oh, das wird zack. Das wird zack. Das wird zack. Warte mal. Vielleicht halten wir einen Schlag aus. Einen. Wenn ich mir zumindest einen Helm aufsetze. Hat das mehrere, das sind Polster, die. Du hast einmal noch Sattheit, Schott. Du trägst keinen Beutel? Da haben wir noch ein Abfessen. Und dann gut. Haben wir ein besseres Schwert? Nein. Das kann ich jetzt aber wegdrucken, das ist okay, oder? Oh, wie tut man das überhaupt? Ich bin nicht wie du. Wenn du denkst... So, nochmal, mein Freund. Ah, Gottverdammt! Worauf wartest du noch? Bring es zu Ende! Da weiß ich aber nicht, was ich tun muss. Worauf wartest du noch? Ich zerquetsch dich wie ein... Also, du willst das Schwert deines Vaters? Dann hol es dir doch! Ich zerquetsch dich wie ein Floh! Ich zerquetsch dich wie ein... Was wird das denn? Ich zerquetsch dich wie ein Floh! Fuck! Das ist einer von sehen Wichser, den ich sofort zurückhauen. Bin ich nicht gewohnt. Normalerweise ist das ja wie ein Schwertkampf hin und her. Jetzt speichere ich direkt vor ihm. Von dem Arschlag lasse ich mich doch nicht verarschen da. Weil ich jetzt mit dem Bums da anschauen muss. Oh, wir haben auch noch eine Körperrüstung, die habe ich gar nicht angelegt. So, speichern schnell. Auf. Topf ist Topf! Ich bin nicht wie... Wenn du denkst... So, gespeichert. Und jetzt gehen wir... Wieso sägen ich den nicht zuhauen? Oh, das wäre jetzt Feldipf. Freunde der Sonne, das wäre jetzt Feldipf. Fürchte ich. Mir halten mir nämlich bloß einen verfickten Schlag aus. Also, Brauchen wir mehr Ausdauer. Diesmal wirst du mir nicht entkommen. Ha, hey! Worauf wartest du noch? Bringen wir es zu Ende! Na, glaubst du immer noch an deinen... Diesmal wirst du mir nicht entkommen. Die Division noch nicht gescheit. Dann hol es dir doch. Immer. Was zum... Ich zerquetsch dich wie ein Floh. Ach du Scheiße! Also... Nein! Die scheiß Meisterschaftsschläge, die haben schon stark, aber wenn du verkackst, bist du halt hin. So, ein bisschen Ausdauer holen. Zerquetsch dich wie ein Floh. Okay, chill, kriegen wir schon. Dann hol es dir doch. Gott verdammt! Na dann los! Bring's zu Ende! Diesmal wirst du mir nicht entkommen! Ah, Scheiße! Nein! Nein! Kruzifix! Hier wird nicht aufgegeben! Der Sauhund ist verwirklicht, zack! Habe ich mir jetzt schon wieder... Ja, da können wir es gleich bleiben lassen. Hoppala. Können wir es gleich bleiben lassen.
Zählt nicht als doof, ich bin nicht gestorben. So. Ja, geh, komm jetzt! Grüezi, fix da mal! Gott, ich blute! Worauf wartest du noch? Bringen wir es zu Ende! Konzentration, Bürger, nicht ragen. Hol es dir doch! Oh Gott! Mist! Ich zerquetsch dich wie ein... Verdammt! Ich blute! Also, du willst das Schwert deines Vaters? Dann hoch! Das war riskant, aber hat funktioniert. Du tust mir fast schon leid. Fast! Das war wieder greedy. Du bist erledigt, Junge! Na dann... Konzentration. Ja! Ah, Scheiße! Ah, Scheiße! Ausdauer holen. Ha! Ich stech dich! Sag, holen Sie. Nein! Kruzifix! Kruzifix! Das gibt's ja nicht! Ich lass mich doch von dir Arschloch nicht verarschen da! So, jetzt machen wir bloß, probieren wir es mal nur mit Meisterschlägen. Komm mal noch mit zu. Du tust mir fast schon leid. Am Schluss erkläre ich dann, was Meisterschläge sind. Mist! Ah, Scheiße! Okay, hätten wir mal Meisterschläge benutzt. Erkläre gleich. Alter, machen die mit Damage. Ja! Du Arschloch, und jetzt aus dem Fenster mit dir! Das war jetzt Du wirst erkennen, dass ich relativ recht einfach. hatte. Letzten heißt es fressen oder gefressen werden. Hack ihm einen Shell ab! Man sieht ihn sogar umgekehrt. Laura, ja, sagt, ne? So eine kleine wie kann. Noch der Cutscene. Schau noch, ob er wirklich hieß. Eigentlich, ja, aber das so oder nicht. Das, nein. Wir haben ihn gesehen, wie er runtergeguckt. Das überlebt er nicht. Unmöglich. Außerdem haben wir ein Schwert im Bauch gerammt. Wir haben unser Schwert wieder! This shit is fucking epic! Oh, Achievement, Vergeltung, Istvan ist tot, wurde auf Zeit. Die Schlüssel nicht, weiß ich. Ich sollte mich mal in seinen Gemächern weiter oben umsehen. Also, kurz zur Erklärung, was sind Meisterschläge? Das ist eine Kampftechnik, die lernst im Nomadenlager vom Kater, heißt der Typ. Meisterschlag ist, du sagst dann deinem Gegner, in welche Richtung, du hast ja 4 Richtungen, wo du das Schwert hinhalten kannst. Links, rechts, oben, unten. Und der Meisterschlag ist, also du kannst entweder, wenn das Schädel aufploppt, kannst du einfach recht die Maustasten drücken, dann blockst du das und wenn es direkt danach wieder zuhaust, haust halt zurück. Und dann geht das, wie man es oft sagt, so hin und her, zack, zack, zack. Block, zack, zuhauen, Block, zack, Block, zuhauen und die ganze Zeit. Und der Meisterschlag ist auch direkt der Gegenangriff. Das bedeutet, du sägst bei deinem Gegner, wo der sein Schwert hinhält, nach oben, nach links, nach rechts oder nach unten. Und wenn du dein Schwert dann in die gegenüberliegende Richtung hältst,
Ja, also wenn er nach links hält, hält ihn nach rechts. Wenn er nach oben hält, hält ihn nach unten, zum Beispiel. Und in dem Moment, wo er zuhaut, drücke ich auch zuhauen, dann schiebe ich quasi sein Schwert auf die Seiten und gebe ihm es aber nicht. Und anscheinend macht dieser Meisterschlag ziemlich viel Damage. Das ist die zweite Frage für die Laura. Ja, du siehst die Gegner-Lebensleiste oder neben meiner roten Lebensleiste. Da ist so eine kleine graue oder ausgegraute, dunkle Stelle. Wenn ich gerade im Kampf bin mit jemandem, dann ist da ein lila Leisten drin und das ist die Energieleisten vom Gegner. Also Lebensleisten vom Gegner. So, jetzt kommt dann das, wo ich echt Probleme hatte. Da bin ich gespannt. So, jetzt pass auf, wir müssen die Schlüssel noch finden. Hol dir dein Eigentum zurück. Ich habe keine Ahnung, wo das sein soll, aber gut. Suche nach den Befehlen in den Gemächern von Istvan. Da haben wir gerade drin, das heißt, wir brauchen die Befehle. Und dann brauchen wir einen Schlüssel zur Burg. Wir haben gerade gehofft, dass er die nicht in seinem Hosensack hat. Schauen wir mal, ob er es hat. Machen wir mal eine Fackel, damit wir was sehen. Was haben wir da? Schlossknappenschwert. Das war halt jetzt, das kriegen wir niemals auf das Ding. Wir haben gar keinen Dietrich. Also da können es dann eigentlich auch nicht drin sein. So, das ist Schlossknappenmittel. Vielleicht müssen wir aber auch erst einen Titel. Warte mal. Was haben wir da? Ein Bürgerpurpur. Schafsleder, Hosenpelz können wir alles nicht brauchen. So. Dann müssen wir wahrscheinlich da mal ein bisschen rundum schauen. Was ist hier so los? Was haben wir da? Schlossknappen leicht. Ich habe halt keinen Dietrich nicht. Gell? Kann ich da hier setzen? Da kann man auch mal ein Stündal schlafen oder so. Sonst zeige ich da nichts, wo ich irgendwas aus. Da liegt der Stiefel. Da liegt Kotze. Laura, sehr gern. Ja, die schweren Kisten kriegen wir, die kriegen wir mit dem Dietrich nicht auf. Istvans Gemächer. Das heißt, habe ich ja Glück. Das heißt, das da unten waren gar nicht seine Gemächer, ich verstehe. Jagdmantel, Reitmannschuhe, Bürgerschuhe, Schneiderwerkzeuge, die nehmen wir mal mit, die können wir... Hier ist nichts. Hier ist nichts. Kann man da reinschauen? Ja, kann man da rein... Oh! Hervorragend. Und Istvans Schlüssel. Keine Befehle. Ist das alles? Wichtigste habe ich immerhin gefunden. Jetzt fehlen nur noch diese Bescheuerten. Okay, wir brauchen nur die Befehle. Wir nehmen natürlich den Schweizer Dolch mit, der ist stark. Eng an liegender Wand, das ist alles mein Zeug, oder? Wermutgeist, Lieder der Schüler des Spitzbuben. Wieso kann ich nicht so viel tragen? Was ist denn das für Kass? Groschen nehmen wir natürlich mit, Verbände nehmen wir auch mit. Aber Inventaröfen, weil wir so viel Schwerter-Scheißdreck dabei haben. Ja gut, schauen wir mal, was wir abwerfen können. So, haben wir unsere Rüstungssachen? Haben wir wieder, gell? Wir haben aber wieso haben wir mir so gnadenlos überladen, Hunger, jetzt passen wir auf, Nahrung, fressen wir mal die 2 Äpfel. Nein, nicht Wein. Ist mal ein Krakauer hinten rein. Scheiße, wie machen wir das jetzt? Okay, werfen wir mal alles ab, was wir nicht brauchen. Eisenhut abgeworfen, weg damit. Kote Hardy mit Wappen. Kein Mensch, weg mit der Scheiße. Langer Gambison, weg mit der Scheiße. Gliederpanzerhandschuhe mit Stahl. Oh, die haben Schweine viel Geld wert, aber das haben wir mit Ionen. Hilft nicht, ich muss gewichtlos werden. Und zwar einiges. Sandur-Handschuhe, aber die haben 1000 wert, Alter. Und ziehen wir die an und schmeißen wir die weg. Arbeiterstiefeln braucht man nicht. Beinlinge mit Strumpfbändern, weg damit. Gepolsterte Beinlinge, weg damit. Dann haben wir Waffen. Wir haben da Ratzikobel als Langschwert. Das ist unser Langschwert. Das muss ja brutal sein, oder nicht? Aber ich nehme dabei doch einmal einen Schweizer Dolch. Ich sage, dass es ist, den müssen wir wegschmeißen, weil sonst kriegen wir das Zeug nicht weg. Militärisches Schwert weg, Militärschwert weg. Den Scheiß da haben wir auch noch dabei. Die Scheiße, die beide braucht kein Mensch. Handkanonen, ja, alles ist schön und gut. Langstreckenpfeil, Dolch. Ein normaler Dolch können wir auch wegschmeißen. Rüstung haben wir weggeschmissen, falls immer noch. Da steht übrigens unser Gewicht. Wir haben 151, wir müssen noch 19 Kilo müssen wir noch abwerfen. Die Frage ist, wie wir das bewerkstelligen. Verdammt nochmal, Bücher haben wir. Quest Godwins Habseligkeiten, Hauptschlüssel. Ja, das Schwert können wir natürlich nicht wegwerfen. Sonstiges Dietrich-Goschen. Die scheiß Schaufel hat auch 7 Kilo. Wir werden jetzt schon keine Schaufel nicht brauchen und wenn wir wieder eine brauchen, dann finden wir schon eine. Was haben wir da noch? Bognerwerkzeuge. Schau mal, deine Stärke und so alles verringert wegen dem Folter-Debuff. Ja, ich denke es mir schon, ich werde schon irgendwas mit meiner Lebensleistung. Ja, da. Sagt man das ja irgendwo, dass da der Folter-Debuff dafür verantwortlich ist,
Weil ich sehe jetzt nicht wirklich, dass da, weißt schon, dass der Folterdings dafür verantwortlich ist und nicht mein Leben. Habe jetzt zum Beispiel nicht gewusst. Aber ja, natürlich, Stärke, Agilität und Vitalität sind alle hart im Arsch. Aber das hilft ja sowieso nicht. Man muss immer machen. Dann müssen wir einfach ein paar Sachen jetzt noch wegwerfen. Das hilft ja nicht. Die werfen alle da am Boden weg. Wir können ja eigentlich nur nicht laufen. Probieren wir es einmal, ob wir auch irgendwie zurechtkommen, ohne dass wir laufen. Ansonsten müssen wir eventuell 12 Kilo müssen wir noch laut. Die Fackel können wir auch wegschmeißen. Billigen Wein können wir auch wegschmeißen. Schnaps können wir wegschmeißen. Nicht, oh nein, nicht den Rum! Was haben wir da? Starker Retterschnaps. Das ist auch lauter so ein Bums, den wir nicht brauchen. Über den heiligen Wenzel, das hilft mir auch nichts. Hilft mir das irgendwas? Redekunst und Spezialisierungspunkt, ja. Kann man das noch weiter lesen? Hast keinen Heiltrank? Ich glaube nicht. Muss ich mal schauen. Ist die Taschenheftel noch fort? Nein. Ich hab schon alles. Meine Langstreckenpfeile machen das gerade auch nicht fett. Das ist die Frage, ob 17 Langstreckenpfeile das gerade fett machen. Ja, ist wurscht. Probieren wir es einmal so. Speichert man mal. Jetzt müssen wir nach unten. Was brauchen wir noch? Suche nach den Befehlen in den Gemächern von Istvan. Aber wir sind doch in die Gemächer, oder nicht? Braunstroh, Leinenstoff, Zinnkrügel. Spur von Sigismunds Befehlen. Vielleicht hat Godwin etwas gefunden. Die sollte man Nikos! sehen. Wirf dein altes Schwert und dein Schild weg und nimm in Vorderseilschwert. Ich mag das Schild. Schild, beste Leben, Alter. Das wirf ich nicht weg. Bist du narrisch? Das verkaufe ich. Geht schon so. Müssen wir nicht sprinten. So, jetzt Moment einmal. Jetzt hat er uns allerdings auch gerade gesagt, suche nach den Befehlen in von Bergows Gemächern. In der Jungfrau. Jetzt müssen wir wieder zurück aus. Oh, fuck off. Das sind aber 10 Kilo. Ja, weiß ich schon. Aber Laufen ist jetzt gerade eh nicht so wichtig. Oh. Warte mal. Was wir jetzt machen? Wir zünden jetzt mal. Wenn wir erwischt werden, haben wir keine Waffen, nicht, gell? Warte mal. Das ist normalerweise mein. Wo ist denn der Jagdgürtel? Haben wir einen Gürtel? Wo ist der Gürtel? Da ist der Gürtel. Und da der wir jetzt halt mein Schwert dazu. Machen wir jetzt so. Das ist mein Schleichergewand. Ein besseres habe ich nicht. Verbissen wir uns wieder über den gleichen Weg, wie wir gekommen sind. Da geht's da raus. Resi, hauen Sie eine rein, ich habe die Nikos übrigens merci für den Euro. Da machen wir da. Jetzt habe ich auch wieder, was ich ausprobieren wollte. Ringelblumenaufguss. Ist das eine Heilung? Sattheit, Ernährung, Energie, Gesundheit. Ja, schwacher Ringelblumenaufguss. Das ist ein Heiltrank, oder? Sauft man. Renn damit! So, und jetzt pass auf, Trank des Nachtfalken. Jetzt pass auf, wenn du saufst, brauchst du kein Licht mehr. Jetzt bin ich gespannt. Habe ich noch nie ausprobiert. Ist ja voll geil. Ja, okay. Dafür ist das eine absolute Flashbang, wenn da eine Fackel hängt. Aber ist ja wurscht. Gehen wir. Kriegen wir schon. Wie kriegt man den Folterdingens wieder weg? Das ist eine richtig gute Frage. Wahrscheinlich einmal ich glaube, dass dieser Debuff kehrt zu diesem Spielabschnitt. Gehe ich mal schwer davon aus. Das ist die Frage, ob wir mir da einfach so rauskommen. Der pennt noch, der andere pennt auch. Starker Sud gegen Schmerzen. Hab ich den? Hab ich nicht gelesen, warte mal. Tatsächlich. Unterdrückt Verletzungseffekte und verringert um 50%, wie stark die maximale Ausdauer mit der eigenen Gesundheit abnimmt. Hält 20 Minuten lang an. Ja, geht nur auf die aber probieren wir es trotzdem. Probieren wir noch mal. Ja, ändert nichts an unserer Tragfähigkeit. Aber der Nachtfalkentrank ist anders geil. Stell ich jetzt schon fest. Jetzt warte mal. Können wir da beruhigt durch die Küche gehen oder gehen wir. Oh, da schläft auch einer. Die schlafen alle, die haben alle Bumm voll, die lauter Vollidioten. Können wir da über die Burg mal auch wieder um? Warte mal. Ah, da wollte der, ja. Da wollte der, sehr gut. Schaut jetzt alles natürlich viel heller aus, wie es ist, aber das ist natürlich der Nachtfalkentrank. Mir schleicht man. Sneaky Gameplay muss auch mal sein. So, mittlerweile können wir, glaube ich, schon wieder gehen, weil da niemand mehr wach ist. Und mit Tee, na, ich kann jetzt natürlich nicht warten, das ist eh klar. Gehen wir zurück aus.
Dann machen wir da mit dir zu, weil wenn ich mich richtig erinnere, haben wir da jemanden abgestoßen. Da kann man dir nicht zu machen. Okay. Der verdammte Trank blendet wie Scheiße. Warte mal. Ich muss uns weiter aufführen, oder was? Was müssen wir suchen nach den Befehlen in von Berg aufs Gemächern? Ah, die sind uns weiter oben, glaube ich. Quasi der Katzentrank vom Witcher. Absolut richtig. Stärke 14 plus Spezialisierungspunkte. Ah, wir skillen wir haben wir der brutalste. So, ist jetzt da. Speichern wir mal, nicht, dass ich da nochmal. Ach, das ist. Oh, leck, bin ich jetzt der Kämmer. Das ist der Goodwin. Goodwin! Goodwin! Hast du was gefunden? Was tust du hier? Was machst du hier, Goodwin? Was glaubst du denn? Sie ist verschlossen. Hast du die Schlüssel gefunden? Vielleicht den für diese Scheißtür? Ich hab sie. Wunderbar. Dann mach die Tür auf, damit wir hier abhauen können. Natürlich habe ich die da. Aufschließen und öffnen. Weißt du, was ich das Schloss knacken, damit ich ein paar Skillpunkte kriege? Ja? Weißt du nicht, ob man leichte noch was bringt? Okay, erstmal soll ich was aufkriegen. Passt schon. Toll, für das habe ich jetzt den Schlüssel gesucht. Für die Aufbrecher auch kennen, du Vollidiot. Ich wollte schon immer mal die Gemächer eines Adligen sehen. Oh, noch mal was doch sicher irgendwo guten Wein versteckt. Ich habe auch guten Wein dabei. Goodwin, tu dich nicht oben. Zinnmarke der Verteidigung, ja, kann man mitnehmen. Aufwendiger Rosenkranz, Wildschweinleder, kann ich nicht brauchen. Da stehlen, neue Stufe 18. Rein damit. Was wärst jetzt du da? Ach, wir suchen mal den Scheißdreck, gell? Ja, ja. Haben wir da einer? Schwache Minte. Weiß nicht, was es ist, aber nehmen wir mal mit. Nichts. Rein gar nichts. Rein gar nichts. Haben wir da was drin? Rüschenkappe, Rabenfedern. Wir brauchen die Befehle. Befehle. Haben wir da was drin? Kaperon, Frauenschuhe. Befehle zu finden. Ich glaube, dass das dumme Arschloch Frauenschuhe zieht. Haben wir da was drin? Nichts drin. Aber das gibt's ja nicht. Da haben wir den Bums auf. Das ist immer nur seine Gemächer, richtig? Das ist es. Ich hab sie, Heinrich. Wir können uns endlich verpissen. Wir können uns endlich verpissen. Er hat's gefunden. Eigentlich auch nett, wenn's er dann findet. Was ist denn das da? Starker Fuchstrank. Nehme ich mit. Gehen, los. Rede mit Godwin, um aufzubrechen. Ja, wo ist er? Ich seh nix vor lauter Flashbang-Trank. Heinrich, los! Ja, bin schon unterwegs. Wir haben alles. Ich glaube, wir haben alles. Wir können los. Schon überlohnt, ist schon wurscht, ja. Hab ich. Laufen brauchen wir jetzt eh nicht. Wir haben die Befehle. Verschwinden wir von diesem schrecklichen Ort. Ja, Abflug. Und jetzt rede mit Godwin, folge Godwin in den Geheimgang. Wird uns jetzt der Geheimgang vom Brunnen gezeigt? Da bin ich jetzt gespannt. Ich sag ja. Aber nein, die hat ja gesagt, das geht direkt in das nächste Gebiet um. Das kann nicht der Geheimgang sein. Außer im Geheimgang ist noch mehr Geheimgang. Frage, kann man Sachen lagern auf seinem Pferd? Ja, kann man. Achtung. 6 jetzt, ja, 6 da nicht. Normalerweise steht da noch dabei, neben dem Abwerfen X zum Pferd. Aber da in dem Spielabschnitt unser Pferd gerade weiß der Teufel wo ist. Und der Köter auch nirgendwo ist. Bei dem kann man nichts lagern, aber auf dem Pferdl kannst du ziemlich viel lagern sogar, ja. Je nach Zaumzeug, das du angezogen hast. Da es eh schon wurscht ist, schauen wir lieber noch mehr rein, ob wir was brauchen können. Scheiße, wo ist denn jetzt hin? Sind wir schon unterwegs? Gott, wen machen wir einen Meter jetzt? Muss schnell gehen. Gott, das ist besser, gut. Aber das darf ich ja nicht mehr sagen, da bin ich letztes Mal zusammengeschissen, Mann. Du brauchst das nicht alle 20 Minuten, sagen, das ist mehr gut. Ich wasche mich mal. Waschen ist immer gut. Stinkst nicht also. So, Abflug jetzt. Wie schauen wir aus? Was da herin ist ein Geheimgang. Das ist so ein toller Geheimgang, wenn der einfach durch Tier führt. Weiß man nicht. Das ist doch der Geheimgang im Brunnen, oder? Der Fahrer hat nichts zu danken. Ich glaube, dass immer, wenn jemand irgendwas wissen möchte, einfach raus damit, wenn ich es lese, dann
Ich glaube, dass dann einfach schöner zum Zuschauen ist, auch wenn man einfach mehr vom Spiel weiß und versteht. Warum auch nicht? Also klar, was liegt denn da für Stunden? Das ist schon der scheiß Geheimgang, oder? Im Brunnen rein. Na? Ah, da wollten die anderen schon. Katharina, also Hosen hätte es ihm schon geben können in der Zwischenzeit. Toll. Habt ihr die Schlüssel? Wir haben die Schlüssel, die Befehle und unsere Sachen. Und ein ordentliches Schwert. Ich gehe... Werfe kurz ein. Ich finde, die kleinen Bugs häufen sich halt ein wenig. Das muss man, so fair muss man auch sein. Dass da jetzt die Laterne aus und die Fackel ausgeht von ihr, ist natürlich ein bisschen dumm. Jetzt schauen wir nämlich fast einen schwarzen Screen an. davon aus, dass du die Sache mit dem Ungarn geklärt hast. Bevor ihr jetzt eure Rachegeschichten austauscht, gebt mir die Schlüssel. Oh, herzlich gut, Mr. Birdlike. Dankeschön. Bitte Herr sehr. Birdlike hat übrigens der Einzige, der die Genehmigung hat, mich auf solche Dinge hinzuweisen. Ist dir ein Stein vom Herzen Nur damit ihr gefallen? Bescheid wisst, warum ich bei Hat ihm sich nichts was sage. verändert? Ich fühle mich toll, ich fühle mich nicht besser. Warum soll... Und ist dir ein Stein vom Herzen gefallen? Hat sich was verändert? Ich fühle mich toll. Naja, ob wir uns toll fühlen, aber wir haben eigentlich fühle ich mich toll. Eigentlich schon, dass das Arschloch endlich tot ist. Ja, ein wunderbares Gefühl. Jetzt muss ich mich nur noch um den Rest kümmern. Sei vorsichtig, Heinrich. Ich verstehe dich nach allem, was passiert ist. Aber an Rache Gefallen zu finden, kann gefährlich sein. Oder recht. Nicht nur für die Seele. Amen. Lasst ihn in Ruhe. Er ist ein Krieger, das sieht man in seinen Augen. Du hast das Richtige getan, Heinrich. Er gefällt mir ganz gut. Und Aus hast du irgendeinem meinen Grund. Rat befolgt oder bist du unnötige Risiken eingegangen? Es ist einfach so passiert, Rache übt man am besten persönlich. Es war ein gerechter Kampf. Und ich habe mir dafür auch mindestens, wie viel Tipp haben wir mir eingesammelt? 5. Ich habe wie ein Ritter gekämpft. Ich habe ihm erlaubt, sich zu verteidigen. Also hast du meinen Rat ignoriert. Oh, mein Junge. Was wäre, wenn du verloren hättest? Hast du mal daran gedacht? Ich hab 5 Mal So verloren, darf aber das ein weiß er Ritter nicht. denken. Zum Teufel damit, aber dieser Bastard hat keinen gerechten Kampf verdient. Du hättest ihn wirklich im Schlaf ausweiden sollen. Gott sei Dank ist es nicht schlimmer ausgegangen. Seid ihr fertig mit der Tratscherei? Ihr habt wohl vergessen, wo wir sind. Wir müssen hier weg, und zwar jetzt. Oh, die Kasi recht. Jischka wird zu Fuß nicht weit kommen. Dann Ich drang schaff man. das schon. Woher sollte ich das wissen? Ich war noch nie hier. Der Geheimgang endet irgendwo in Apollonias, und das liegt nicht weit von der Burg entfernt. In den Felsen dort ist ein altes Wildererlager, in dem meine Leute auf uns warten. Du zuerst, Heinrich. Sie hat auch noch Leuchte Leute. uns den Weg. Ich schließe das Tor hinter uns. Leuchte Dann uns den los. Weg. Ich hoffe nur, wir werden nicht lebendig begraben. Wenn's dazu kommt, hätten wir zumindest ein Begräbnis mit einem Pfarrer. Da im Dudler selbst schreibt, erster Patch ist heute gekommen. Echt? Oh, ich hab nicht aufgepasst, ob Steam irgendwas runtergeladen hat. Muss ich zugeben, und der erste große soll nächste Woche kommen, meine ich. Das passt eh. Du, ganz ehrlich, für den Umfang eines Rollenspiels hat das Spiel, was diese Kleinigkeiten betrifft, ist ein Witz. Ich erinnere gerne jeden dran, in welchem Zustand jedes, und ich wiederhole mit Nachdruck, jedes schwer gefeierte Hat dein RPG... Kopf was abbekommen? Katharina, jetzt tun wir nicht übermütig werden, okay? Okay? Ist nicht so, gerade weil es 11:30 ist, dass du jetzt meinst, dass du dein Fotzen lang aufreißen kannst. Ein Umdrehen ist gleich austeilt. Friss deine Laternen, du Scheiß aus Ruhe. Sag ich dir, wie es ist. Ich erinnere gern jeden daran, in welchem Zustand ein Skyrim, Fallout oder allgemein Elder Scrolls, Cyberpunk, ja, und etc. auf den Markt kommt. Ungetestet. Und mehr sage ich nicht. Beweg dich endlich, oder wir gehen ohne dich. Nach wie vor ist, finde ich, wenn ich jetzt mit Gewalt nach schlecht, richtig schlecht ist nix, wenn man mal ganz ehrlich ist. Wenn ich jetzt mit Gewalt nach Problemen suchen müsste, dann so Kleinigkeiten, wie wir heute ein paar Mal gesehen haben, zum Beispiel, dass du in einer Cutscene hast, dann nicht die Rüstung an, die du eigentlich hast. Kleinigkeit, stirbt keiner. In der Cutscene jetzt da hat sie ihr Fackel nicht mehr da und es ist kein Licht nicht mehr da. Ärgerlich. Stirbt aber keiner. Was haben wir noch? Was ich ein wenig umkampert finde, gameplay-technisch, wenn man gegen mehrere Gegner kämpft, ist einfach nicht so geil. Ist einfach so. Es ist ein wenig ein Durcheinander, es ist ein wenig, aber die einzelnen
Kämpfe, wie jetzt zum Beispiel das One-on-One gegen den Typen. Natürlich ist es nicht einfach, habe ich gar kein Problem damit. Und es ist einfach geil gemacht, fühlt sich einfach authentisch an. Aber sobald da 2 oder 3 Gegner kommen, warte mal, wo reden die eigentlich umeinander? Weil da führt einfach wirklich ja verdammt nochmal irgendwo was. Und das soll jetzt bis da runtergehen. Du trägst zu viel und kannst nicht rennen. Ja, das ist natürlich jetzt dumm. Nicht vorausrennen, du verpasst den Dialog von denen. Hoindudlersepp, das ist ein Hinweis, den lass ich sein. Da. Haben wir wieder so einen kleinen Fehler jetzt gerade, dass man da den Sturm von außen sieht. Die Frage ist, wo sind die? Ich find's nicht mehr. Scheiße, ich find's nicht mehr. Jetzt weiß ich, da Hans. Mal die mir mal. Kann ich wieder nicht schmerzen. Ich mag auch mal schmerzen während dem Spiel. Das bin ich so nicht gewohnt. Ich laufe einmal hinten rein. Das muss ja ein sehr interessantes Seminar gewesen sein, was? Ich habe damit mein Griechisch aufprobiert. Ja, Sebian, da hast du Ich kann mir schon absolut denken, recht. was du dort poliert Da hast du eigentlich absolut recht, Schließlich ja. geht es um eine mystische Königin, die sich auf einen Stier... Da hast du eigentlich absolut recht. Ich nehme komplett wieder zurück, dass das Kämpfer gegen mehrere Leute ein wenig scheiße ist. Aber ich kann dir versichern... Drück mal die Feststelltaste. Was ist die Feststelltaste? Oh, welche denn? Himmel, Arsch und Zwirn. Werdet ihr wohl still sein? Es wird noch jemand hören. Wer denn? Der Hirgeist aus der Höhle. Herr Wulfric funktioniert nicht. Wahrscheinlich habe ich das umgestellt. Mir kann man aber auch einfach in der Hocken schleichen, dann bin ich nicht so schnell. Aber ich habe irgendwas geskillt, dass ich in der Hocken... Ah ja. Jetzt auch gewundert, wenn wir da 3 Stunden lang in der Höhle umeinander gucken. Weiter geht's. Frische Luft, ein Glück. Hätten wir jetzt noch etwas Wein? Sie wissen, dass wir weg sind. Scheiße. Wie weit ist es noch zu deinen Leuten? Mika wartet ungefähr eine halbe Meile gen Süden, an einem alten Lager. Ich muss einen Cliffhanger-Moment abwarten. Dort, like, ich möchte den Spam im Chat, wenn es soweit ist. Ich finde geil, dass wir mir alle Vollgas der Haut ausschauen, außer sie. Sigismund ansehen. Ich will wissen, was der Bastard vorhat. Gute Idee. Ich brauche etwas Licht. Mal sehen. Ich, Sigismund von Luxemburg, durch Gottes Gnaden, König von Ungarn, Dalmatien und Böhmen. Scheiße, überspring das. Ich verfüge, mir gehorchen, will ich Ritter. Und daher bitte ich meine Verbündeten... Ich verstehe. Sigismund versammelt all seine Streitkräfte in Kuttenberg. Das bedeutet? Es bedeutet, er verliert die Geduld. Er will den Aufstand niederschlagen, solange er noch kann. Also sind von Bergo und von Aulitz dann in Kuttenberg? Ja. Mein Freund Hinek von Kronstadt ist in der Festung von Sukto, nicht weit von Kuttenberg. Und Liechtenstein ist bereits dort. Wir müssen sie warnen. Und auch Kapon befreien. Ja, doch, Stimmt, die haben ja der Hans ist ja gar nicht da. Aber er schafft es zu Fuß nicht weit. Ich bringe die Pferde zum Weg. Ihr wartet. Du läufst ihm direkt in die Arme. Du kannst ruhig gehen. Die geben bald auf. Und wir werden weiter hineingehen. Wenn du Mika triffst, das Passwort ist Falke. Gott stehe dir bei. Wir merken uns, das Passwort ist Falke. Wenn wir einen Mika erwischen. Das ist ist auf alle Fälle Vollgas im Arsch, aber macht immer noch weiter. Ist ein guter, ist ein guter. Ist ein guter. Charakter gefällt mir. Warum auch immer, aber mir gefällt er. Der Gute, mir gefallen eigentlich alle Charaktere. Außer die Katharina, da weiß ich noch nicht so viel. Die kommt mir schon wieder so vor, wie ich bin da. Ich bin super krass und kein Mensch weiß, warum. Ich verstehe. Ich muss mir jetzt da durchschleichen und deswegen wird es zum Kotzen. Sag ich das richtig? I try my best. Wir suchen nach einem alten Förder und Einfach laufen wird nicht funktionieren. Oh Gott, jetzt hauen sie wieder dick. Ach du Scheiße, wie soll ich da hintergehen? Wir haben ja immer noch den Nachtfalken-Dings, nicht wundern. Wir können heute nicht laufen, gell? Fuck! Sagst du, wie es ist? Wir müssen mal irgendwas noch abwerfen. Wir müssen mal ein Schild werfen wir mal ab. Klangt das? Du wirfst einen Gegenstand weg, der zu einer deiner Kleidungssätze gehört. Ja,
Okay, jetzt gehen wir zum... Ja gut, dann hilft's nicht. Dann muss das Schild leider weg. Zur Not kämpft man mit unserem Schwert. Ich nehme jetzt trotzdem meine Schleichausrüstung. Vielleicht können wir uns davon düdeln. Lichtquellen meiden, ja, das wird nicht so einfach, weil bei mir alles nach Lichtquelle ausschaut. Ich gehe jetzt einfach mal da oben rum und jetzt wird alle 5 Meter gespeichert. Was halt natürlich gefährlich sein kann. Das heißt, der Schild, ja, das mag sein. Warte mal, können wir ihn killen? Ich probier's nicht umdrehen. Nicht umdrehen. Hier ist einer! Scheiße. Na du jetzt Schwert aus, die Schwertzieherei geht mir so auf den Sack! Kruzifix nochmal! Wie hat man jetzt da gesehen? Geht da irgend... Ah ja. Stich mal erst die Arme ab. Scheiße, da mehrere. Ja, gut. Ja, ich kann schon verstehen, warum da geflucht wird. Aber schauen wir mal, ob wir einfach außen rundum laufen können. Dann einfach ziemlich viele Dudes und Duderinos. Oh shit. Oh fuck. This is not how it works. Aber ich sehe jetzt schon, warum dort Leute gekotzt haben. Ich sehe es jetzt schon. Okay, wir laufen mal. War nicht da runterkommen? Ja genau, auf den warten wir jetzt und den stechen wir ab. Ich kann dir verraten, wie ich da recht gut durch bin, also wenn es die Schnauze voll hast. Ja, lasst es mir erst mal. Jetzt kommt der da her. Was zu. Alter, die haben schon gescheit verteilt da, gell? Kruzifix nochmal! Alter, okay, ja, chill. Ich kann ja da. Oh shit. Weiter. Weiter da hinter eine, ich weiß doch auch nicht, Alter, da haben so viele Leute. Machen wir da herin. Wenn ich da nach rechts ausweichen, weiß ich nicht, sehen wir gleich. Ich traue mich halt auch nicht. Ja gut, wir können eigentlich speichern, weil der macht jetzt meinen neuen Spielstand, das ist nicht so tragisch. Dazu gehen wir mal da oben. Wo müssen wir überhaupt hin? Oh, jetzt müssen wir wieder hinten mit zurück. Kruzifix, da geht's zu. Du musst schon zum Quiz, mir schon klar, aber ich versuche außen rundum irgendwie zum Laufen, um einmal irgendwie halbwegs irgendeine Übersicht zusammenzukriegen, wo ich überhaupt bin. Was ist, Tobi, oder habe ich 3 Stunden gebraucht? Das ist natürlich nicht so geil. Bleiben wir mal, ich glaube, ich habe etwas, wo ich, wenn ich in die Stauen sitze, will ich weniger gut gesehen. Speichert man mal. Aber da ist jemand. Probieren wir mal ab zum Stehen, vielleicht kriegen wir ihn. Vielleicht haben wir auch gerade das Glück. Hier ist einer! Ja. Das Glück haben wir natürlich nicht. Zerhack dich in Stücke, du Sau! Na, ich komm nicht mehr weg. Du wirst verdächtigt. Du kriegst wohl was aufs Maul! Reiß dir den Arsch auf! In die Stauenkämpfer ist ein ganz toller Plan! Ich hab zwischenzeitlich meine Existenz in Frage gestellt.
Ja, kriegen wir schon. Komm ich da überhaupt irgendwie da? Da kommt von links einer, da kommt von rechts einer, und der sägt auch da her. So, warte mal. Im Grunde müssen wir da hinten, oder? Da oben steht einer. Was treibt er da? Siehst du, also, du kannst halt, ich probiere ihn abzustehen, ich probiere es jetzt einfach einmal. Was zur Hölle? Ja, natürlich. Ja, jetzt kommt der Wind einer. Oh Gott, jetzt hagelt's dick. Nochmal den gleichen Weg. Können wir da irgendwie durch? Nochmal. Vor allem, weil alle so nah beieinander stehen und du kannst nicht einzeln Leute umbringen. Das ist ein wenig ein Problem da. Oh, was ist denn das eigentlich? Was ist denn das eigentlich? Ja, das ist kein wilderer. Mit da lang. Na, nicht. Ach, Mann, jetzt fall ich da oben! Links mit Steinen ab, ja, das war jetzt meine nächste Idee gewesen, aber es muss auch irgendwie anders gehen. Ja, jetzt komme ich da. Oh, ich komme da rauf. Wo ist denn jetzt der Typi? Okay. Probieren wir es einfach mal kackendreist. Bist du Mika? Kommt drauf an, wer fragt. Es muss jetzt schnell gehen, Mika. Schneller. Falke. Die Losung ist Falke. Okay. Na schön. Ja, ich bin Mika. Wo ist Katharina? Okay. Es ist alles schief gelaufen. Wir haben einen Verwundeten. Wir müssen mit dem Karren zum Speichern. Geheimgang, um ihn aufzuladen. Wo ist er? Wenn die Katze in Go ist. Wir haben den Karren und die Pferde kurz vor Vielleicht kann ich da Apollonias speichern. versteckt. Die Ja, geht Soldaten nicht. durchkämmen die Wälder. Währenddessen kommt man nicht an ihnen vorbei. Scheiße. Ich dachte, wir könnten uns rausschleichen. Aber mit einem Verletzten? Du siehst auch nicht gerade gut aus. Hör mal. Mein Bruder und der Gehilfe des Metzgers bewachen den Karren. Aber wenn wir bis Tagesanbruch nicht zu ihnen stoßen, verschwinden sie von hier. Jemand muss ihnen sagen, was passiert ist. In Ordnung. Ich übernehme das. Geh und such Nicht nur Katharina um in der Zeit. Höhle. Sie wird dir Nicht um helfen. Zeit. Wo genau ist der Karren? Geh von hier aus nach Süden, bis du an eine gespaltene Klippe kommst. In der Nähe steht ein kaputter Karren. Geh zwischen den Felsen durch, den Hügel hinauf und dann nach Süden. Wenn du an einem alten Lager vorbeikommst, bist du auf dem richtigen Weg. Von dort aus ist es noch eine Meile. Immer weiter nach Süden. Dann solltest du sie finden. Wir haben abseits des Weges gehalten, damit wir nicht entdeckt werden. In Ordnung. Vergiss nicht, ihnen das Passwort zu sagen. Falke. Sonst töten sie dich auf der Stelle. Verstehe. Viel Glück. Gott schütze dich. Dich auch. Gott schütze dich, Robin Hood. So, und jetzt? Spiel ist gespeichert automatisch, sehr gut. So, wo muss ich jetzt hin? Oh komm, ist bis dahin alles vorher deine Typen, oder was? Geleck. Geleck. Okay. Ja gut, kriegen wir schon. Was mir macht. Nein, nicht oh nicht! Nicht runterrutschen da! Nicht! Okay. Wir haben ja immer noch unseren Nachtsichttrank drin, glaube ich. Ich glaube, dass die Sänger gar nicht so weit. Ja, bewegen wir uns einfach. Ach, die waren zu zweit vorher, das habe ich gar nicht gesehen. Da rennt der andere umeinander. Ich
Ich weiß halt auch nicht, ob ich da irgendwie halbwegs, ob ich da... Aber ich hab doch Hundefreund geskillt. Komm ich oben besser um? Im Prinzip nur nach Süden. Ja, aber das ist nicht so einfach. Was tun jetzt? Was tun? Ah, nicht der Hund, geh weg. Nicht jetzt der Hund da noch. Weiß nicht schon gelangt, oder? Steht da auch jemand? Natürlich steht da auch jemand. Kruzifix. Wir haben gescheiter nicht selber einfach straight durch die Mitte, oder nicht? Ich speichere jetzt da einmal. Wir haben es sind überall lauter separate. Ich laufe jetzt da mal um. Bin schon fit. Und tschüss. Sacker. Das ist die falsche Richtung. Ja, Sacker, das ist die falsche Richtung. Ich geh aus und du halt dein Maul jetzt. Vollgas, Lebergas. Du hast folgende Spezialisierung. Oh shit. Alter, da geht's zu wie am Stachlos! Oh, reiten die uns auch noch. Freilich die noch ein bisschen oder reiten, weil sie nicht schon gelangt. Wir gehen mal links. Ist da eine unsichtbare Mauer, sage ich das richtig? Natürlich ist da eine unsichtbare Mauer. Ich hab mal betten, dass er da unten nicht umdreht. Jagdgebiet Hirsche, ja, das interessiert mich gar nicht. Oh shit, oh shit, oh shit. Nein. Nein. Fuck off! Die trauen mir da nicht! Ist ja wurscht, speichern wir mal. Dann müssen wir da um, oder was? Scheiße. Ein überall Hund. Und Zeug. Aber da haben keine Menschen. Und wenn wir uns da aufquälen, ist mir scheißegal. Der Steinwurf-Safe ist ja bemerkt worden, ja. Das war absolutes Pro-Gaming. Wenn das kein Like nicht wird, das weiß ich nicht. Nur die Ruhe. Alles unter Kontrolle. Nein, hab ich nicht. Speichern. Der Steinwurf war gerade auf Shit-Button, ja, schon ein wenig. Aber da bin ich doch einfach... Wann haben wir noch über mitgenommen? Alter, da wuselt's! Das ist die Steinspalten, wo er gesagt hat? Setzen wir uns da um den Stein rein. Du gehst jetzt nicht dort direkt vorbei. Nein. Nein, du bist nicht. So, wie weit haben wir ihn? Ist nicht mehr weit. Das muss ja nicht direkt vorbei lassen. Kaputte Karren. Hier aus muss ich den Hügel hinauf. Oh, leck. Ja, ist ein miese Stelle. Irgendwie ist aber eine coole Stelle. Ich weiß auch nicht, wie ich sagen soll. Dann speichern wir da einfach mal, weil warum nicht? Jetzt ist die Frage, wenn sie die trennen oder lassen wir sie einfach stehen. Das hat eigentlich am besten funktioniert. Nikos, ich tu schon weiter. Tu nicht rein, ich muss morgen früh nicht auf. Oh fuck.
wohl doch nicht. Ja, da war wohl dann doch nichts. Gehen wir speichern wir mal. Hier aus muss ich nach Süden. Psst. Bist du in die Stau nochmal angerannt, das passt schon. Ah ja, schleich dich du. Da vorne kommt noch mal einer. Must have been the wind. Da ist jetzt die Frage, ob wir den Abstecher kennen. Ich werde es gnadenlos probieren. Eigentlich schaut es gut aus. Eigentlich schaut es gut aus. Ach, abgewehrt, Wichser! Tragen wir ein bisschen weg, nicht dass da irgendwo jemand daherkommt. Okay, wir müssen da in diese Richtung, genau. Ah ja, kommt jetzt da sein Spezi auf, sage ich das richtig. Speichert wir mal. Vorsicht, da oben ist auch noch einer. Da kommt noch einer. Oh, da kommen jetzt mehrere. Das probieren wir jetzt gnadenlos einfach durch, in der Hoffnung, der hinter mir ist nicht so schnell und der da vorne dreht nicht gleich wieder um. Weiß es nicht, man hat da irgendwie keine Zeit, nicht, dass man sich... So, da müssen wir jetzt schnell sitzen bleiben, bis der da vorbeigeht. Das zirkt sich so gottlos in dem scheiß Wald. Ja, ich merk's gerade. Ein bisschen lang ist die Stelle schon. Und wenn man so, ich mag so Stealth-Passagen eigentlich überhaupt nicht. Also wirklich überhaupt nicht. Deswegen war jetzt dann ganz zu reden, wenn wir jetzt dann bald einmal da sind. Das Gute ist, man sieht es mit den Fackeln. Okay, dann wieder zwei. Wir gehen jetzt einfach trotzdem einfach geradeaus, hätte ich vorgeschlagen. Wir rennt da eine umeinander. Und speichern. Oh, der kommt gefährlich, der könnte da raufkommen. Der allmächtige Stein, der hat uns sauber den Arsch gerettet, jetzt schon ein paar Mal. Nein, geh halt jetzt nicht da direkt raufkommen. Hä? Wir gehen mal aus da unten, schleich dich. Dem traue ich nicht, wenn er herkommt, schmeißen wir mal einen Stein in die andere Richtung und stechen wir ab und legen wir ihn sanft in die Stauern. Sanft in die Stauern hinein. Schaut da, oh. Etwa? Beweg dich. Ich kann nicht. Ah, beweg dich. Der andere da von hinten kommt. Aber sonst sehe ich keinen. Das war jetzt ganz schlau. Wer hat mich jetzt gesehen? Fuck! Wer hat mich jetzt gesehen? Ich probier's, ob da bloß die zwei kommen. Gewartet! Zeig es mir! Wo ist der andere? Sehr gut. Zeig doch mal, was du machst!
Na, die Fackel. Und deine Groschen klaue ich auch noch! Was ist denn das jetzt? Hier drüben! Was, wieso kann ich den nicht abstehen? Na, ach je! What? Okay. Okay. Da ist einfach keiner. Tschüss. Tschüss mit dir. Ciao, Kakao. Und jetzt? Muss jetzt bis da oben. So, Bruder. Haben da noch alle? Das ist das erste Mal, dass ich so einen Meisterhaufen schon überhaupt gesehen habe. Habe ich nicht gewusst, dass es die gibt. Okay, ich mache einen Vollsprint. Kinder, mal erstmal speichern. Kinder, Vollsprint. Bis später, Silje. San Francisco. Wo haben wir? Das schaut gut aus. Da haben wir so. Kurzer Ruckler, aber nicht so tragisch. Bis bald, Rian. Falke! Schüsseldorf. Bundesgarten, ciao. Katharina schickt mich. Es gab leider Schwierigkeiten. Der Sischka hat auch wieder seine Rüstung an. 4000 km/h, Heinrich. Ja, ist gegangen. Schöne Steh war es nicht, sag ich ganz ehrlich. Hätte man 30% kürzer mal. War es weniger frustrierend für die meisten. Ja, das glaube ich schon, dass die Stats von dem wichtigsten Schwert natürlich wahrscheinlich saugeil sind. Dass sie immer nur so fein säuberlich ausschaut, irritiert mich ein wenig. Cliffhanger war recht. Geradeaus geht's nach Gitschin. Die Handelsstraße führt euch nach Kuttenberg. Kommst du nicht mit uns? Nein. Na, Ich nicht muss zurück zu Ratzig und Hanusch. Ihnen berichten, was vorgeht und was mit Herrn Capon geschah. No Mann, die Einlage vom Pfarrer war eigentlich schon ziemlich cool. Es ist höchste Zeit, dass ihr aufbrecht. Aber passt gut auf euch auf. Ganz besonders du, Heinrich. Ich will nicht wieder losziehen, um deine Leiche zu suchen. Ich tue mein Bestes. Solltet ihr mal in der Klemme stecken, sucht nach Herrn Oderin von Raborsch und zeigt ihm diesen Ring. Er wird euch helfen, wenn auch vielleicht etwas widerwillig. Viel Erfolg! Gut bin. Oh, und es gibt Fahrer auf dem Planeten, den ich mag. Oderin von Abort. Abort ist so ein geiles Wort. Bei bin, gut bin. Es ist halt einfach 2 Minuten vor 12. Wann ist denn 12 Uhr, man sagt? Oh, jetzt kommt wieder Flashback anscheinend. Hast du ihn endlich erwischt? Wie fühlt es sich an? Ich sagte, wie fühlt es sich an? Dachtest du ernsthaft, dass du mich so leicht los wirst?
Nein, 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 mein Junge. Keine Sorge, ist nur Wir ein Flashback. beide haben noch eine Rechnung offen. Aber wieso hat er den mitten einfach so? Ja, oder ist es ein Traum, ja. Wahrscheinlich haben wir auf dem Pferd eingeschlafen. Oder es hat uns runtergedreht oder was auch immer. Katharina, Katharina. Du bist eingeschlafen. Bist du verletzt? Meinst du, hat der Kurt immer noch seinen Rauschberg gehabt? Den hat er, glaube ich, immer. Das ist sein Geheimnis. Ah. Cliffhanger, wo? Das ist aber nicht der Cliff. Zucktoll, ein wenig später. Das Schwert und die Feder, Folge Siska und Katharina. Noch etwas Geduld, meine Herren, heißt. Wir reiten Ist es noch sehr weit? Wir kommen bald in Suktul an, wenn die Holzfäller im Wald sich das nicht ausgedacht haben. Die sahen ziemlich verängstigt aus. Tändeln, witzeln. Überrascht dich das? Der Hauptmann hier sieht aus wie ein einäugiger Rachedämon. Da würde ich auch die Beine in die Hand nehmen. Ja, wir Zyklopen sind gut darin, Frauen und Kinder zu verängstigen. Aber auf das Talent könnte ich verzichten. Dein Auge wird sich schon erholen. Du hast Glück, dass du es nicht ganz verloren hast. Das werden wir ja noch sehen. Oder auch nicht. Aber egal, es ging gar nicht um mein Auge. Sigismund treibt im ganzen Land sein Unwesen, also sind die Leute vorsichtig. Alter, ich habe eine Vermutung. Nicht verüben. Nicht nur Sigismund. Ich kann nämlich ja bestimmte Knochenteufel Tasten nicht ist drücken. genauso schlimm. Ich dachte, dass wir das schon ausdiskutiert hätten. Er ist kein Heil, das auf keinen Fall. Aber er ist ein Verbündeter des Königs, außerdem mein Freund. Wer denn? Der Knochenteufel. Herr Hinneck von Kunstadt, Burggraf der Burg Znaim, ein großer Krieger und im Moment ein Gast des Herrn von Suktul. Kann ich das gespielt der Nintendo Switch auch schon durchspielen? Weiterhin zuhören. Er ist ein Säufer und ein gefährlicher, Wahrscheinlich. gewalttätiger Mann. Keine Sorge, ich behalte ihn im Auge. Fragen? Warum nennt man ihn eigentlich Knochenteufel? Das wirst du ihn bald selbst fragen. Warum schreit sie alle? Keine Ahnung, wo der Knochen herkommt. Aber ich weiß ganz genau, warum man ihn Teufel nennt. Jetzt hör schon auf damit. Du musst ihn doch nicht beleidigen, bevor ich überhaupt zu Wort komme. Großartig. Also soll ich den Mund halten, was? Sag, was du willst, aber geh dem Teufel nicht auf die Nerven. wird euch nicht Zumindest empfangen. nicht gleich. Der hat wichtigen Besuch. Mehr will ich nicht. Was passiert, wenn wir nach Suktul kommen? Das werden wir bald rausfinden. Wir müssen vor allem darauf hoffen, dass der dortige Herr uns überhaupt erstmal empfängt. Wer ist das denn? Herr Peter von Was? Piese. Köter? Köter! Kötermeister noch! Press F in Köter. Ab mit dem Jet! Der verfolgt. Köter ist wieder da. Köter ist der beste Mann am Platz. Wir sehen nicht sehr So, beeindruckend Ruhe, aus. lauscht das dem stimmt. Gespräch. Aber ich hoffe, dass Ihr Knochenteufel habt da was im für Chat uns reingeschrieben, bürgen. dessen Taste ist ich nicht danach dein Plan? pressen kann. Wir Wenn müssen sich Herrn jetzt, Hans wenn retten. jetzt kommt, Keine was Sorge, ich vermutet habe. dazu kommen Ich wir weiß nicht, schon noch, wenn es nicht zu spät ich weiß nicht, ob ich es im Chat Hoffentlich gesagt nicht. habe. Er ist Warte ein mal. Adliger, da verlangt Ich kann ja man nichts Lösegeld. essen. Ich Wir weiß verhungern wir nicht. gleich. Sein Onkel ist dafür bekannt, ein ziemlicher Geizhals zu sein. Biegerin ist, glaube ich, noch nicht im Bett. Kennst du ihn, Heinrich? Der Hanusch einstehen. Ja? Und ich weiß nicht, wo du das gehört hast. Er war immer gut zu mir. Ach, das ist eh alles Nebensache. Ich habe vor, Krieg Wenn zu sie jetzt führen und nicht bewahrheitet, zu was ich verhandeln. vermutet habe, dann rast die aus. Wie ich Knochenteufel kenne, sieht er das genauso. Ist das nicht gefährlich für Herrn Hans? Ja. Und auch für... Unauffällige Geburtstagsdono. Alles Gute, du Zigeuner. Kuss auf die Nuss. Erhebet den Krug für den Hansi. Auf dich. So doll.
Merci dir. Sind wir da. Wir haben jetzt in Sugdol, das ist definitiv kein Dorf oder keine Burg oder kein Ort, bei dem wir schon mal waren. Do we have a cliffhanger? Das Tor right steht now? ja weit offen. Spaceballs auf die Ei! Wie gut das schon wieder ausschaut. Tränke, füttere und sattel die Pferde. Auf der Stelle. Verstanden? Ja, Herr. Es ist nämlich auch das erste Mal, dass wir, glaube ich, so eine richtige, halbscharig richtige Burg sehen. Das in Troski war ja... Seid gegrüßt. Was führt euch her? Der Segen unseres Herrn Jesus Christus, Herr. Du bist dann wohl Peter von Pisek. Ich bin Jan Žižka von Trocnov. Ich habe eine wichtige Nachricht für deinen Gast Hinek von Kunstadt. Und auch für dich. Eine Nachricht für den Knochenteufel? Sieh einer an. Hauptmann Žižka. Und Heinrich als Begleiter. Markgraf Jobst? Herr? Ich befürchte, euer Freund Hinek ist nicht länger hier. Aber ich wüsste gern, was euch zu uns führt. Was zum Henker ist euch widerfahren? Nun, Herr... Unglücklicherweise bin ich schwer beschäftigt im Moment. Ruht euch aus. Mir scheint, als hättet ihr das nötig. Wir reden gleich morgen. Ist das jetzt unsere Herrenvereinigung? Bitte, sorge für Der Jobst unsere und so? Gäste. Unterm König Wenzel? Auf geht's! Ihr könnt es nicht bleiben lassen, gell? Der hat uns noch Ihr gefehlt. könnt die Fresse nicht halten. Ihr müsst müde und hungrig sein nach eurer Reise. Folgt mir. Du hast eine äußerst schöne Festung, mein Herr. Und freut mich, dass du... Okay. Bis Montag. Wie soll man mir das Spiel fertig kriegen? Bist du bescheuert oder was? Ich weiß nicht, ob ich es im Stream jemals gesagt habe, aber mit dem Birdlike habe ich mich drüber unterhalten. Er hat mich nicht gespoilert. Ich habe nicht gewusst, was kommt. Ich habe ein paar Dinge habe ich vermutet, er hat mir aber nie gesagt, ja, so oder so oder so. Er hat nicht mehr Andeutung gemacht. 2 Vermutungen habe ich gehabt. Erste, Heinrich und Hans sind wirklich aufgehängt worden.
Die zwei neuen Hauptprotagonisten sind wo wir jetzt wissen, der Zizek und die Katharina. Ähnlich wie sie es in The Last of Us 2 gemacht haben, dass sie wirklich so krass hergingen und die Hauptcharaktere töten. Das hätte ich eine richtig krasse Nummer gefunden. Da musst du richtig Eier in der Hosen haben, das zum tun. Und die zweite Vermutung war, und mir ist nämlich die erste Map, also der erste Teil, wo man mir die ganze Zeit, seit 25 Stunden, seit 25, stopp, seit 28,6 Stunden umeinander rennen. Seit 30 Stunden renne ich auf der ersten Map rum und hab noch nicht alle Quests. Und hab da noch nicht alles gesehen, weil ich noch ganz oben, ganz auf, ganz rechts unten und was weiß ich, was da noch ist. Und hab zu ihm gesagt, im Einser war das ähnlich. Mir kommt die Map ein bisschen klar vor, habe ich gesagt. Mir kommt die Map ein bisschen klein vor. Beim Einser, wenn ich mich richtig erinnere, haben sie das genauso gemacht. Beim Witcher haben sie es genauso gemacht. Da verbringst du stundenlang in der ersten Map und denkst dir, what the fuck, was ist denn eigentlich los? Genauso wie im Einser, bis du dann den Typen in dem Haus da umbringst im Einser. Und dann geht's Spiel erst los. Meine Damen und Herren, das ist absolut insane. Das ist absolut insane, was diese Firma da hingeschissen hat. Und hingeschissen meine ich positiv. Das ist absolut irre. Für 60 €. Für 60 €. Ohne Behindi Microtransaction Scheiße. Ohne Behindi Skins, kann man so nicht ganz sagen, aber Skins verknüpft mit Quests. Ohne einen behindert aufzwungen Multiplayer, damit ich meine Behindi-Skins an den Leute zeigen kann. Und dann überleg mal, was für einen hingerotzten Haufen Scheiße du kriegst, wenn du bei Ubisoft 80 bis 130 € zahlst. Ich schwöre dir bei Gott, wenn dieses Spiel die Story und die Dichte und die Atmosphäre auf dieser Map was zur verfickten Hölle, die ist 3-mal so groß wie die erste! 4-mal so groß wie die erste! Da ist einmal ja richtig, das hat mich nämlich die ganze Zeit schon gewundert, warum gibt es da bloß so ganz kleine Dörfer? Es hat doch im ersten Teil hat es doch auch größere Städte gegeben und mit so Vordörfern und dann eine Burg und so. Und jetzt sind wir da, wo wir sind. Und jetzt möchtest du mir erzählen, jetzt geht eigentlich das Spiel los. Möchtest du mich eigentlich komplett verarschen? Meine sehr verehrten Damen und Herren, der nächste Grund, einer von 100, warum dieses Spiel Game of the Year werden soll. Und spätestens jetzt ich weiß ja das erst seit jetzt. Ich weiß noch nicht, wie sich die große Welt hier anfühlt. Ja, die erste war super awesome. Wenn die das Level halten kann, sage ich dir freiwillig, wie es ist, darf sie Monster Hunter Wilds so und so, das schmeckt glaube ich nicht mehr ohne, ich sag's jetzt einfach, wie es ist. Dann darf sie sogar GTA 6 warm ziehen. Ich sag das, wie es ist. Weil das Einzige, was GTA 6 bis jetzt gezeigt hat, ist der Name GTA. Das ist mal alles. Boah, leck. Boah, leck ist das ist absolut geisteskrank, oder? Für 60 beschissene Euro. Wer Bock auf das Spiel hat, hört jetzt auf zum Zuschauen und kauft es. Los. Die sollen mit Geld von oben bis unten zugeschissen werden. Und ich werde mir instant nach diesem Stream die Gold Edition kaufen. Sage dir freiwillig, was ist. Ich werde die Gold Edition kaufen und jeden einzelnen DLC, der jemals kommt. Die Typen haben einen Friedensnobelpreis verdient. Absolut geisteskrank. Du nicht? Ehrlich gesagt. Absolut geisteskrank. Und du kannst in die alte Region auch noch umreisen, oder was? Und da diese Quests da noch machen. Geh halt doch deinen Maul. Und wer sagt, dass das die letzte Region ist, die noch kommt?
Wer sagt, dass es nicht nur eine Region gibt? Ach, geh halt doch den mal. Wenn das Ding das Level halten kann in der Story und alles und Quests und Dichte und Atmosphäre, wahrscheinlich das beste Spiel der Dekade. Wenn es nicht so schwer zugänglich war für die breite Masse, muss ich sogar wahrscheinlich fast sagen, Bruder, da muss ich sogar Elden Ring vielleicht sogar warm ziehen. Um das Spiel der Dekade zu werden. Oh wow. Oh wow. Scheißt es mit Geld zu. Würde ich lieber nach Speichern. Kundenkraft zurückkehren. Escape. Speichern und beenden. Wow. Ich weiß nicht, was ich sagen soll dazu. Leck mich am Arsch. Stell dir vor, du kannst da nur in die KCD1 Map. Das war, ganz ehrlich, mit dem habe ich eigentlich auch so ein wenig gerechnet. Wenn jetzt die alte Map daherkommt als extra Region, rast aus. Rast aus. Zitat The Dark Knight, manchmal verdienen die Menschen, dass ihr Vertrauen belohnt wird. KCD2 hat mein Vertrauen seit der Ankündigung und es hat sich absolut gelohnt bis dahin. Das ist generell richtig, weil ich habe ihnen schon durchaus auch vertraut, weil der erste Teil auch gut war. Und sie haben bis dahin noch nicht in die Scheiße gelangt. Meine sehr verehrten Damen und Herren! Das Gameplay ist hiermit beendet. Ich bin absolut beeindruckt. Es gibt doch noch ein paar Entwickler auf diesem Planeten, die offensichtlich Bock haben. Und die locker auf einer Spiel, was kostet es denn bei Steam eigentlich regulär? Jetzt ist der Punkt gekommen, wo ich mich schäme, dass ich es per Key gekauft habe. 60 Euro, das ist ein Witz, ne? Gut, ich hab's für 52 gekauft, glaube ich. Also. Wow. Du bist sprichwörtlich aus dem Tutorial raus und ich habe jetzt, pass auf, jetzt habe ich das Spiel zugemacht. Ich habe 32,6 Stunden Playtime. Okay. Okay. Wenn mich noch mal irgendwann jemand fragt, wie findest du das Spiel, 12 von 10. Wahrscheinlich das Beste der letzten 10 Jahre. Reiht sich ein mit Elden Ring, reiht sich ein mit, bei 10 Jahren können wir immer noch vom Witcher reden. Der ist jetzt 10 Jahre alt geworden. Was haben wir noch, was mir so, Red Dead 2, auf alle Fälle kannst du da mithalten, brauchen wir überhaupt nicht diskutieren. Was haben wir noch so? Was haben wir noch so, wirklich ein Spiel, das da Jahrzehnte im Schädel bleibt. Ich bin nach wie vor, weil es da gerade im Augenwinkel sehe, ich bin nach wie vor auch schwer davon überzeugt, dass Path of Exile 2 das beste Action-RPG wird, das jemals gemacht wurde. Was haben wir noch? Ich weiß gerade nicht, was ich da noch einreihen darf. Story-Game-mäßig. Skyrim. Ich weiß nicht, wie wir das Spiel fertig kriegen sollen im Stream. Und ich darf es gerne im Stream fertig kriegen. Denn als erstes Spiel kriegen wir nur alle 10 Jahre. Maximal alle 5. GTA 5? Ja, doch, kann man doch, natürlich. Man kann alle GTAs eigentlich einreihen. Deswegen verstehe ich natürlich, wenn jemand sagt, GTA 6 hat da auch noch, das wird Game of the Year. Höchstwahrscheinlich wird es das, leider Gottes wird es das wahrscheinlich auch. Weil GTA, das kann nur so viele Fälle und Probleme haben, das ist dir leider einfach wurscht, der GTA 6 drauf. Wow. Bin beeindruckt. Schwer. 24 Stunden Stream, Vollzeit-Streamer. Ich weiß nicht, wie man das anstellen. Jetzt pass mir auf, jetzt muss ich mir schnell in meine kleine Release-Liste hineinlurren. Wann kommt... Wo haben wir? Da haben wir. Nächsten Freitag kommt Monster Hunter Wilds. Squad. Es sind natürlich jetzt einige nicht mehr da, das ist mir schon klar, aber ist mir scheißegal. Ich habe eine Umfrage gestartet. Soll man Monster Hunter Wilds überhaupt spielen? Ich bin schon der Meinung, egal wie gut das KCD 2 ist, brauchen wir jetzt nicht diskutieren,
dass wir irgendwann, ich hätte anders fragen sollen, soll man nächste Woche schon Monster Hunter Wilds spielen? %, sagen ja. Achtung, an alle, die eingeschlafen sind, es gibt eine Umfrage im Chat und es ist in letzter Zeit sehr selten geworden. Bitte, ich bitte um Ihre Aufmerksamkeit. Bitte drücken Sie auf Ja oder Nein. Sollen wir nächste Woche Monster Hunter Wilds spielen oder nicht? Wenn nicht, Monster Hunter habe ich generell nie verstanden. Ja, auch nicht, aber alle sind so schwer begeistert davon, darum hätte ich gerne mal reingeguckt. Spielen ja, muss nicht gleich sein. Was halten wir davon, wenn wir nächste Woche dasselbe nochmal machen und wir haben einfach nochmal einen Freitag-Stream hinein? Kann ich nächsten Freitag? Ist der nächste Freitag? Kann ich nächsten Freitag? Normalerweise schon. So spät kriegen wir nie wieder so schnell. Nächste Woche, Montag, Mittwoch, Freitag ist mir scheißegal. Heinrich. Montag, Mittwoch, Freitag, wir tanzen ein bisschen aus der Reihe, damit wir Meta machen. Auch wenn wir es vielleicht wirklich nicht fertig kriegen, weil es warten einfach nur mal 35 Stunden, 40 Stunden. Es warten 40 Stunden Gameplay. Allein in der Hauptstory. Ich habe ja bloß so viel Stunden drauf, weil ich Nebenquests gemacht habe offstream, was ich jetzt Gott sei Dank auch wieder machen werde. Also ich werde offstream morgen und übermorgen mit Sicherheit ein bisschen reinzocken. Ich mache nicht an der Hauptquest weiter, versprochen. Aber ich werde mir die Umgebung ein bisschen anschauen, fahre vielleicht nochmal, wenn ich es außerfinde, in die alte Region zurück, mache da die Quests noch fertig und so weiter. Es hilft sowieso nicht. Nächste Woche 3 Streams, Montag, Mittwoch, Freitag. Könnt ihr euch gleich mal darauf einstellen, dass Montag, Mittwoch und Freitag wahrscheinlich auch überzogen wird. Mindestens eine halbe Stunde oder eine Stunde. Weil es nicht hilft, damit wir da aber Meta reinkriegen. Es hilft nicht. Meta machen. Egal, ob wir es fertig kriegen oder nicht, ich schaue, dass wir so weit kommen, wie es geht. Das Ding ist so verdammt gut, dass es nicht hilft. Und ab übernächster Woche dann dafür aber bringen wir Montag und Mittwoch wieder ein bisschen Abwechslung hinein. Dann fangen wir da parallel dazu an, mal Monster Hunter Wilds zum Spielen. Ist das eine Idee? Da das sowieso so ein bisschen ein Online-Spiel ist, glaube ich, zu wissen, ist sowieso wahrscheinlich keine gute Idee, am Freitag auf die Nacht zum Spielen. Und dann kommt irgendwann in einem Monat kommt Assassin's Creed Shadows, dann kommt das komische Hobbit-Spiel, wobei ich mir nicht sicher bin, ob wir uns das anschauen, das schaut aus wie ein Kinderspiel. Dann kommt Killing Floor 3 und Commandos Origins. Dann haben wir wirklich einen Monat lang, über einen Monat lang KCD gestreamt, was absolut in Ordnung ist, glaube ich, bei der Qualität dieses Spiels. Natürlich sind manche Leute dabei, die können gar nichts damit anfangen, hilft halt dann nicht, aber es kommt ja auch wieder was anderes. Ich glaube, das hört sich ganz gut, oder? Ist das ein Plan? Normalerweise tue ich ja einfach, was ich mag, aber da haben wir schon ein paar Mal drüber geredet. Das ist ja nicht so, dass ich einfach, dass ich total drauf scheiße, was ihr sagt. Pfeift man dafür auf Shadows. Ja, aber da kann vielleicht wieder so ein, was das schon? 120 € ausspringen, auf das da die eigentlich hoffen. Ich möchte sehen, wie schlecht das ist. Um das geht's. Nikos! Was ist da los? Ich glaube ehrlich, 24-Stunden-Stream an einem Freitag kann drin sein, oder? Niemals. Ich bin zu alt für die Scheiße. Vor 20 Jahren hätte ich ja gesagt. Oder vor 15. Vor 15 oder 20 Jahren hätte ich ja gesagt. Da ich aber wahrscheinlich älter bin als die meisten da drin. Nicht wie alle, das habe ich nicht gesagt, aber älter wie die meisten. Das der wir nicht. Das der wir nicht. Und bis wir schauen, ist schon wieder Sommerpause. Steffi, das ist absolut richtig. Wir haben noch 1, 2, 3, 4, 5 Monate vor uns. Insane. Die war doch gerade. Die war gerade. Na, was nicht. Ja, den ganzen August bin ich dann wieder weggert. In meiner Geburtstagswoche bin ich weggert. Und ich bin am Überlegen, ob ich einmal in der Osterwoche, ob ich da auch mal kurz eine Woche Streampause reinhau. Ja, haben wir noch nie da, ich weiß. Aber ich sage mal, die Zeit zwischen der Winterpause und bis in Mitte Juni hinein, die ist echt lang. Und bevor ich wieder in die letzten 4 Wochen vor einer kurzen Pause mal wieder abstumpfe und mir ohne wenig lästig wird,
machen wir lieber mal eine Woche, ja, es sind 2 Streams weniger, wird schon keiner sterben. An Ostern hat sowieso, wann ist denn Ostern? Mitten im April, oder? Wann ist denn Ostern? 13., 20., irgend sowas. Ja. Alte werden wir. Ja, werden wir! Ist ja ein Problem. Aber mei, zwing dich nicht dazu, sag aber, wenn es Bock hat. Du, ich hab immer Bock. Ich hab nie Bock auf. Es kommt oft, natürlich kommt einmal vor. Oft kommt es nicht vor, das ist jetzt gelungen, aber natürlich kommt einmal vor, dass ich, wenn ich Nachmittag da hocke und weiß auf die Nacht zum Streamen und manchmal denke ich mir natürlich, ach, heute rede ich lieber was anderes, ich habe eigentlich überhaupt keinen Bock. Dieses Gefühl ist weg, sobald ich da auf den Knopf drücke. Und es war noch nie anders. Noch nie. So. Mal schauen, das entscheidet der Zukunftsbürger, das sehen wir dann im April. Immer wurscht. Sehen wir dann schon. Bloß, dass ich den Hardcore-Kern, der am Freitag um 12:30 in der Früh, die 618 Leute, die noch da sind, dass die schon mal vorgewarnt sind. Nicht, dass er vor mir heißt, Brucke schreibt, ich finde auch eines der besten Spiele der letzten Jahre, Hollow Knight, keine Ahnung wieso, aber mir hat das Metroidvania Souls-like 2D-Plattformer-Spiel komplett gehuckt. Da bist du nicht allein, das habe ich auch gespielt. Ist da nicht der zweite Teil gekommen? Weiß es nicht mehr. So, Freunde der Sonne, jetzt gehen wir ins Bett. Müge jetzt! Bett hinein! Es ist Samstag, ja, stimmt. Stimmt. Du, vielleicht, wenn alle Stücke reißen, weißt du, wo man morgen spontan streamen. Nein, ich hab nichts gesagt, sonst bin ich wieder genervt. Schluss. Wolfrick, Schluss jetzt! Man muss immer noch sagen, dass das Game vollständig auf den Markt kam, gibt es nicht mehr oft, kann man nicht oft genug sagen. Das ist richtig. Ich bin aber letztes Mal zusammengeschissen worden, weil ich es oft gesagt habe. Was soll ich machen? Kuss auf die Nuss. Merci dir. Schluss jetzt. Und wie spoilert es mir nochmal her, dann scheiße ich euch ins Gesicht. Weder nix mit die Tutorial-Map bis jetzt gar, keine Anspielungen, kein nichts. Ihr macht's mir damit den Moment kaputt. Das war genau das gleiche, wenn ich die Cutscenes wegtue und ich sage, ha, da kommt noch eine Map. In 8 Streams. Hanuta! Bis nächste Woche, KCD, gute Nacht. Hanuta, Kuss auf die Nuss, KCD, gute Nacht. Habe ich irgendjemand sagen, Nikos, ich glaube ehrlich, 24-Stunden-Stream am Freitag kann drin sein, oder? Das habe ich noch gelesen. Grantelbert, ich hoffe, du bist noch da. Merci wieder €. Was hältst du davon von Hardcore-Streaming? Sprich durchgehen, bis das Game gottlos gar geht. Für das verrichte ich sogar auf meine Weisheit des Tages. Ich weiß nicht, was du für eine Weisheit des Tages verrichten möchtest, aber nein, das tun wir nicht. Nein, das tun wir nicht. Nein, das tun wir nicht. Ich bin zu alt für die Scheiße. 20% deine Mutter! Du, 20% bei der Main Story kannten sie für stundenmäßig, kannten sie für hingehen. Muss ich ganz ehrlich sagen. So. Halbe eins und du bist halbe noch da, was da los? Ja, Herr Grascher, sag's es einmal. Ha? Alt für den Squad. So, jetzt schleichen wir uns. Meine Damen und Herren, wir haben ein unfassbar gutes Spiel vor uns. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Es ist mir stets eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe, ich habe mich nicht zu blöd gestellt, da haben wir ein paar Mal gestorben. Aber hilft ja nicht, gehört dazu. Kuss auf die Nuss, Dankeschön fürs Zuschauen. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Wir sehen uns am Montag. Wer noch immer nicht im Discord ist, ab in den Discord. Jeden Sonntagabend gehe ich hier und schreibe, was man da kündige ich an, was man die kommende Woche lernen, weil da immer noch nicht drin ist. Rein damit. An alle Neuen. Es war mir ein Fest. Ich weiß nicht, ob jemand Neues da ist. Abo-Button smashen, Like-Button smashen, Like-Button smashen. Auch der Rest, alle, die schon abonniert haben, überprüfen mal die Glocke, ob die aktiv ist. Wer das noch nicht gemacht hat, ist nämlich der Oberkack-Frisuren-Popomann. So sieht's aus. Vielen Dank für die ganzen Donations, vielen Dank für die neuen Mitgliedschaften, vielen Dank für die Resubs und vielen Dank an die Moderatoren, die wirklich den ganzen scheiß verfickten Freitagabend da herin sitzen und anscheinend auch nichts Besseres zum Tun haben. Das kann ich aber auch verstehen. Best Game seit langem. Vielen Dank für alles. Schleichen Sie sich davon. Ich wünsche eine gute Nacht. Haben Sie eine gute Zeit. Bis Montag, 20 Uhr. Ha! B! Heilige Scheiße. Es gibt... Oh, stimmt. Und Weingeh am Sonntag. Meine einzige Wahlbeeinflussung, die ich jemals da herin droppen werde, ist, wer am Sonntag grün wählt, braucht am Montag gar nicht mehr kommen. Okay? Dankeschön. Und damit mit Bürgers Wahlempfehlung verabschieden wir uns ins Wochenende. Hauen Sie rein, habe die. Nein! Limse! So, ich schleiche mich jetzt in KCD. Schaut auch nicht. Später so und so vor. Warum nicht? Jetzt schleicht euch! Habe! So, ich muss jetzt da Klappe zu, auf die Tod. Was ist das jetzt?
Spreng, ich möchte sehen, wie du ein Foto machst. Herzlichen Glückwunsch. Schleicht euch, habe ich dir.